Hat keinen Bock, es will funktionieren. Okay. Funktioniert es wirklich? Warte. Wir können es bei Items testen. Ja, es funktioniert. Sehr schön. Hätte ich jetzt nicht erwartet, ehrlich gesagt, dass es funktioniert. Okay, das ist aber jetzt relativ egal. So, also, herzlich willkommen zu meinem zum Gothic, das große Quiz, meinem 7. Mal jetzt schon. Das ist schon das 7. Quiz, krass. Auf jeden Fall. Und heute haben wir hier meine lieben Gäste. Einmal die Yomi. Hallo. Der Berserk 6077. Moin. Der liebe Hochkönig. Ich grüße euch. DJ Zocker. Moin, moin. Ice Dancer. Aloha. Und der Max Deus ist meine Begleitung heute hier. Moin, moin. So, dann würde ich jetzt mal sagen, wir werden uns noch eine Runde, dass sich jeder mal kurz vorstellt. Und danach erkläre ich nochmal alle Regeln für jeden, weil die meisten kennen das Format noch gar nicht bei mir. Also fängt die liebe Yomi an. Also ich bin nicht vorbereitet. Schönen guten Abend. Ich bin eine echte Yomi-Gun oder auch genannt Yomi-Gun-Doktor. Ich streame auf Twitch, mache YouTube, bisschen so Zeugs. Es geht vor allem um Gaming Variety. Ihr wisst, wie das ist, gell? Okay. Ich bin fertig. Super. Alles gut, ich wusste mal, bin ich sicher, deswegen wollte ich nicht. Okay, Berserk, stell dich kurz vor. Moin, ich heiße Emil. Ich bin hauptsächlich Viewer. Ich mache kein Twitch. Ich spiele Gothic seit meiner Kindheit. Das ist ein Großteil meiner Kindheit. Ich bin unvorbereitet, denn ich möchte mein Wissen raw testen. Ja, Okay, zuversichtlich. easy, das machst du. Du kriegst das Ding heute, du schaffst das. Lieber Hochkönig. Ja, schönen guten Abend zusammen. Ich bin der Hochkönig, wahlweise auch Euer Gnaden oder Hoheit. Das kann man sich aussuchen. Ja, mich begleitet ebenfalls Gothic schon seit der Kindheit und ist im Grunde das prägendste Game, das ich jemals gezockt habe, was mich auch dazu gebracht hat, einen YouTube-Kanal zu eröffnen, der sich fast ausschließlich mit Gothic beschäftigt. Also im Grunde alles Mögliche. Lore-Videos sind dabei, Challenge-Runs, Let's Plays, alles Mögliche. Ja, und ich bin ja immer gerne zu Gast bei Alex im Gothic-Quiz und nachdem ich letztes Mal wegen widriger Umstände früher das Quiz verlassen musste, ja, bin ich sehr gespannt auf das heutige Quiz und freue mich, hier zu sein. Ja, da hat der Adanos einen Strich durch die Rechnung gemacht, auf jeden Fall. Ja, ich vermute ja, dass es Raven war, aber ja, okay. Ja, okay, dann war es halt Raven, ist halt jetzt so. Aber auf jeden Fall, du hast ja schon selbst gesagt, als ich dich gefragt habe, ob du jetzt dann dabei bist heute, kam erstmal ein Bild von Die Rückkehr des Königs. Und wenn ich daran gedacht hätte, hätte ich jetzt kurz die Musik vorher eingespielt. Aber hatte ich leider jetzt nicht mehr geschafft heute, weil es sehr knapp war, weil eigentlich sollte Herr Brom heute mitmoderieren, aber gut, konnte es mir leider wieder nicht geklappt. Deswegen war es doch sehr knapp alles. Aber ansonsten, das könnte ich immer noch im Video nachbearbeiten. Sehr schön. Okay, das war richtig lustig. So, DJ Zocker, du bist dran. Ja, moin. Ja, ich mache ein bisschen Twitch nebenbei. Bei mir gibt's allerhand an Spiele, aber hauptsächlich Gothic. Unserem Orden haben sich Verbündete angeschlossen. Mit vereinten Kräften Genau. werden wir den Sieg der Drachen besiegeln. Ich wusste jetzt auch nicht, dass ich Raid reinbekomme jetzt, ja. Aber danke an die Was Raider. dagegen. Ja, genau. Also bei mir gibt's Gothic, aber auch alles Retro-mäßige. Und Gothic ist bei mir auch seit der Kindheit mal auf dem Flohmarkt gefunden und seitdem immer wieder gespielt. Also, bestes Spiel. Und ich wollte gerne mal mein Wissen hier so testen, ob ich denn da überhaupt eine Chance habe, mit den anderen mitzuhalten oder nicht. Mal gucken. Super gerne, hast ja noch zweimal durchgespielt. Hast den 1 und 2 jetzt noch durchgespielt in ein paar Tagen. Das war ja auch crazy. Also 3 Tage, glaube ich, ne? Ja, ja. Also, du hast dich sogar noch vorbereitet, hast noch ein bisschen gepaukt. Okay. Jetzt der liebe Ice Dancer. Tjo, ich bin Ice Dancer alias Van Lang, den ihr aus dem Chat Twitch kennt. Kenne auch Gothic schon länger, aber habe hauptsächlich nur Teil 2 gespielt. Ich helfe da auch mit verschiedenen Mods. Legende of Ashun habe ich mitgetestet. Orkkrieg habe ich gestartet. Xeris Rückkehr, Komplettlösung mit auf den Kopf gestellt, dass die überhaupt existiert. Gespannt, wie das heute laufen wird. Vorbereitet gar nicht. Ich lasse es auf mich zukommen.
Naja, 2 Stück jetzt schon. Mit Raw rein ins Quiz. Sehr schön, sehr cool. So, Max, du kannst dich auch noch mal kurz vorstellen. Ja, ich bin der Max Deus, nicht Deus. Das machen aber viele den Fehler. YouTuber, Streamer, Indie-Spieleentwickler und Indie-Filmentwickler oder Ersteller. So, und hab vor 2 Jahren das erste Mal Kontakt mit Gothic gehabt, so, aber bin jetzt als Vertretung halt für Herrn Brom da und mal gucken, wie ihr euch schlägt. Vorletzte Woche war das, war ich ja hier Teilnehmer. Da hatte Hochkönig, obwohl er vorzeitig weggehen musste, hat mich trotzdem noch geschlagen. Und ja, bin fertig, hab fertig. Sehr schön, sehr schön. Ja, auf jeden Fall. Lasst auf jeden Fall bei jedem Liebe da. Die meisten sind hier markiert. Ansonsten in YouTube werdet ihr später noch alle restlichen Links finden, wenn es dann soweit ist und auf YouTube drin ist. Immer ein paar Tage später. Und ansonsten erkläre ich jetzt nochmal die ganzen Joker. Und ich habe meinem Mitmoderator die Joker noch gar nicht erklärt gehabt, tatsächlich. Also musst du auch mal ein bisschen noch zuhören, weil wir das einfach alles zu knapp war jetzt. Die letzten 2 Tage es fertig zu machen. So. Ja. Also, wir haben hier diese ganzen schönen Joker. Jeder hat 1. Also, wir fangen mit dem Trank der Geschwindigkeit an. Den könnt ihr nutzen bei 100 bis 400er Fragen. Könnt ihr die nutzen. Den Trank der Geschwindigkeit. Wenn ihr die Frage nicht beantworten könnt, sagt ihr, ich will den Trank der Geschwindigkeit trinken. Dann bekommt ihr eine Ausweichfrage. Ihr dürft eine auswählen von 6 Stück. 6 erkläre ich gleich, warum das 6 sind. So. Dann das Bestechungserz. Wenn jemand eine Zeit lang eine Frage nicht beantworten kann, wir Moderatoren sagen dann so, ab jetzt könnt ihr die Frage klauen, wenn die Person das nicht beantworten kann. Könnt ihr sagen Bestechungserz, dann könnt ihr die Frage vom anderen klauen und selber beantworten. Und wenn diese Person auch Lemas Geldbeutel verwendet hat, sollte das passieren und ihr klaut diese, kriegt ihr auch die doppelten Punkte, beziehungsweise könnt ihr auch die Punkte verlieren. Ich werde auch gleich erklären, was Lemas Geldverleih macht, weil sonst macht es ja jetzt gerade keinen Sinn. Dann Lemas Geldverleih. Kann man nur vor der Frage setzen. Wenn ihr das vor der Frage setzt, bekommt ihr die doppelten Punkte, solltet ihr die Frage richtig beantworten oder verliert die Punkte der Frage, wenn ihr sie falsch beantwortet. Das heißt, ihr kriegt für eine 500er Frage 1000 oder verliert 500 Punkte. Und später im Quiz, wenn die Hälfte der Fragen vorbei sind alle Punkte von jeder Frage verdoppelt. Also Joker sparen lohnt sich eigentlich, weil du später dann mit dem Lemas Geldbeutel statt 1000, 2000 Punkte zum Beispiel auch machen kannst. Aber natürlich auch 1000 verlieren, wenn du es verkackst. Wenn ihr es verkackt, sozusagen. Ganz einfach. So. Dann 500er Fragen muss jeder beantworten. Die muss immer jeder beantworten. Und jeder muss einmal im Quiz selber eine 500er Frage selber wählen. Immer. Das heißt, einmal muss man sie wählen, damit es fair ist. Nicht mehrere, weil wenn du mehrere wählst, würdest du dir selber Punkte wegnehmen, weil du ja im Prinzip mehr 500er genommen hast, die jeder beantwortet. Ansonsten gibt es noch Fragen. Wenn genug Zeit vorbei ist, wird er auch bei der 500er mitgewechselt, wenn man die trotzdem nicht weiß. Wie meinst du das denn, wenn da noch Zeit ist? So wie das jetzt eben gesagt worden ist mit dem Joker, dass da man einspringen kann, wenn es heißt, Zeit ist um, ihr könnt das jetzt nutzen, ob das bei der 500er auch gilt. Nee, weil die 500er ja jeder wählt, jeder beantworten muss. Das heißt, da kannst du es nicht nutzen, das Bestechungserz. Da gilt ja die Frage, wenn man sie nicht weiß, wie geht's da weiter? Wenn du die 500er nicht weißt, beantwortest, schreibst du hin, was du denkst. Man kann ja immer noch Glück haben und Teilpunkte kriegen. Ja. Und dann ist kein Problem. Also ist ja nicht schlimm, du bist ja nicht gezwungen, du musst es beantworten können. Ich meine, dann kriegst du halt keine Punkte im schlimmsten Fall. Aber wenn du halt versuchst, irgendwas hinzuschreiben, kannst du halt noch immer noch Teilpunkte kriegen. Okay. Also lohnt sich immer darüber, vielleicht zweimal mehr nachzudenken als zu wenig, immer. Würde ich mal sagen jetzt. Gibt es noch Fragen? Ey. Ja? Also ist alles Moment, klar. ich muss einmal kurz Mützenfresser antworten. Deine Gabe ist ein würdiges So. Och, danke Simon, danke fürs Abo. Dafür. Ah ne, Shanks hat Simon eins geschenkt. Ah, Shanks, danke. Okay, jetzt Okay. mache ich den. Jetzt mache ich Twitch auch wieder aus. So. Okay. Jetzt kann ich dich doch markieren, weil ich dich gesehen habe da unten. Oh, das war jetzt dein Fehler. Ne, mach weiter. Also hast du noch eine Frage, lieber Hochkönig, oder irgendwas? Nö. Von mir aus mögen die Spiele beginnen. Mögen die Spiele beginnen. Supi. Okay. Zu den Waffen. Zu den Waffen, genau. Okay. Also, Yomi, was möchtest du für eine Frage?
Ja, direkt die 500er. Oder meinst du jetzt von den Kategorien jetzt? Du wählst jetzt, egal wo, irgendeine Frage. Was möchtest du? Okay, dann nehme ich eine 500er Gothic Lore. Du gehst auf Gothic Gothic Lore, Lore. 500. Ja. Direkt rein, direkt rein. So, okay. Es gibt noch mehr Schiffe. Wie viele Schiffe mit Namen finden im Gothic-Universum Erwägung? Das könnt ihr mir privat einfach eine Zahl schreiben. Wir machen jetzt einfach mal 5 Du Minuten hast dafür. dich als würdig erwiesen. Danke, Shanks. Und ja, genau. Also jeder schreibt mir jetzt einfach privat eine Zahl, wie viele Schiffe es namentlich im Spiel gibt. Es gibt eine Toleranz und der am nächsten ist, kriegt die volle Punktzahl. Und die Toleranz würde ich jetzt nicht hier mitteilen, sonst ist es zu einfach herauszufinden, wie viele Schiffe es sind. So. Die Zeit startet jetzt. Und ich mache jetzt... Ja, warum ist das jetzt... Ups. Hat niemand gesehen, so. Ja, ich habe mich verklickt. Ich wollte jetzt eigentlich Whiteboard für später bereit machen. Macht einfach weiter. Ich sage euch dann immer Bescheid, wenn ein paar Minuten vorbei sind, wie viel Zeit. So. Boah, ist das schwierig. Ich will auf meine OBS zugreifen. So. Das ist so schlimm, wenn die Frierenfigur einfach deine OBS unten verdeckt. Das ist ganz schlimm. So. Okay, ja, ist nichts passiert. Sieht man nicht. Sehr schön. Gut. Whiteboard. Oh. Ach so, Moment. Ich ändere nochmal ab. Mit Namen, ne? Also wir müssen den Namen Nein, kennen. da steht nicht den Namen. Das steht Doch. tatsächlich Nein. nicht den Namen. Wie viele Schiffe? Aber da steht Schiffe mit Namen. Wie viele Genau. Schiffe mit Namen? Genau, die Das Namen heißt- haben, richtig, ja. Das heißt, wenn ich von einem Schiff weiß, ich weiß aber nicht, wie es heißt, kann ich es nicht nehmen. Doch, kannst Also- du nehmen. Das ist tatsächlich nur die Also- Zahl. Die Frage war, warum neben Herr Brom? Am Ende werden wir aber aufdecken, was es für Schiffe sind. Wer es dann weiß. Ja, dann muss ich meine Antwort erklären. Okay. Kannst du mir, im Privatchat kannst du mir genau erklären, ich sag dir dann. Ja, okay, oder so halt. Wie du möchtest. Das ist mir relativ. So. Ja, so. Tatsächlich wäre mit Namen eigentlich besser über die gewesen. man sich, Ja. Das sind so Sachen, über die man sich keine Gedanken macht. Ja, habe ich mir auch gedacht. Kannst du dich bei Herr Brum bedanken? Ist das kacke. Aber Nomi, ich fühle dich da. Geht mir genauso. Letztes Mal beim Quiz. Ja, du hast dabei, komm, du hast sehr wenig gewusst. Also du hast einfach zu wenig gespielt bisher. Leute, noch 2,5 Minuten, by the way. Also die Hälfte der Zeit ist um. Echt mal, Max, spiel doch einfach mal mehr. Ist ja bald Das ist jetzt ja ein wirklich Plan der einzige sogar. Grund. Der war jetzt. Du hast ja auch Fragen nicht gewusst, wo wirklich einfacher war. Aber es liegt einfach dran, du spielst erst seit 2 Jahren, kennst du es? Also hast du auch weniger Erfahrung und hast auch weniger oft durchgespielt. Und hast mit deinen Ja. anderen Projekten genug zu tun, um ehrlich zu sein. Ich kenne ja deine anderen Projekte schon ein bisschen so. Ja, Von dir. aber ein Oh, Ein- eine Frage. Projekt Ja? ist gerade. Okay. Schiffe. Das ist also auch Piratenschiffe, nehme ich an, oder? Alle, die namentlich im Spiel erwähnt werden. Das ist also Schiffe. Piratenschiffe sind auch Scheiße. Schiffe, ja. Habe ich Ich hab gehört. jetzt nur an die Paladine gedacht. Dann würde ich meine Antwort umändern. Ist das genehmigt? Ja, ja, natürlich. Die Zeit ist ja noch nicht um. Ihr habt noch Zeit zum Umändern. Aber was bei mir jetzt angeht, so, da ist ja jetzt so oder so was Größeres geplant mit Gothic und ich darf zwar noch nicht so viel dazu verraten, aber hat ja nichts damit zu tun. Brom hat damit zu tun, so ich, Hel und so noch ein paar weitere, also der komplette Gothic Lore Talk, um genau zu sein. Vielleicht habe ich damit sogar schon zu viel verraten, aber
Da kommt jetzt wieder. Nee. Da kommt jetzt was. Ach so, ihr entwickelt einfach Gothic 4, aber in besser. Verstehe. Das darf ich dir nicht verraten, Yumi. Okay. Oder wir machen Gothic 5. Die Nacht des Hirten. Bis hierhin, ja. Finde ich gut. Hm? Knüpfen an Arcania The Fall of Zetarif oder wie das hieß, an. Und zerstören noch mehr die Lore. Oh. Ja, im Chat sind auf jeden Fall sehr viele Leute mit Gothic gerade dabei. Also heute wieder läuft's ganz gut. Ist das kacke. Sind Ich denn weiß meine es beiden Mods da? Nur Shanks ist heute da. Das wundert mich tatsächlich. Fidget, wenn ihr mich wieder auslacht, weil ich das jetzt nicht weiß, ich schreibe mir alle Namen auf. Big Mac Bandit Wir, weg. wir lachen nicht über dich, wir lachen mit dir. Mit. Ja, ja. Wer sagt, ich kann dir leider nichts beantworten dazu. Ich habe keine Ahnung. Wir wissen es nicht. Noch 10 Sekunden, Leute. Aber gut, ist ja wahrscheinlich schon jeder. Stress. Gothic 5, die Nacht des Hirten auf Loberts Hof. Wir Shanks auf jeden Alter. Fall feiern. Okay. Nur noch auf Loberts Hof, oder? Ja. Also Leute, wir sind jetzt fertig. Das sind jetzt eure finalen Antworten. Also, wir schauen mal vorbei. Also, Berserk, ist jetzt die obere oder die untere Antwort? Jetzt deine wirklich finale Antwort. Ich will jetzt nur Die nicht... zweistellige. Die zweistellige. Also, wir lösen jetzt erstmal auf. Ich zeige euch jetzt erstmal das Ergebnis. Es sind 9 bzw. 10. Also, hier, ich kann euch mal alle vorlesen. Walfänger Magdalena, Seejungfrau, Kauffrau Maria, Fernhändler Miriam, Esmeralda, Handelsschiff Nico, Handelsschiff Ritter, die König Rober mit Hanna Stolz und das Flaggschiff. Das Flaggschiff sind nur in Anführungszeichen, aber deswegen haben wir 10, 9 und 10 gemacht. So. Die Sache ist die, der Berserk hat 11, er ist am nächsten. Er ist am nächsten. Nicht geguckt. Ich habe Ja, nicht ja, alles gut. Ich hatte mich nur gewundert über deine veränderte Antwort vorhin. Genau. Habe ich nur gewundert über deine... Aber passt, so. Du bist am nächsten, du kriegst auf jeden Fall schon mal die volle Punktzahl. Was ist denn hier los? Berserk ist an der Alter? zweiten Ich hab Stelle, oder? nur- Ja, genau. So. Yomi hat 4. Der Hochkönig hat Passt, 7. ne? Der Hochkönig kriegt die halben Punkte, muss ich gleich im Nachhinein machen. 4 ist Ich leider habe nicht... nicht an die leider, Schiffe gedacht, die Mario nennt. Wenn du 5 gehabt hättest, Yomi, hättest du die halben Punkte dafür erhalten. Leider hast du 4 gesagt. Weil für die Hälfte der Schiffe hättest du die halben bekommen. Aber alles gut, kann man nichts Okay. machen. Der Ice Dancer hat 10. Woher wisst ihr das alle? Das ist ja crazy. Geraten. DJ Soccer weiß auch nichts. Okay, die halben Punkte für Hochkönig und die volle Punkte für Berserk und Ice Dancer. Crazy. Der Anfang ist schon richtig crazy, muss ich sagen. Okay. So, ich will das. Werden die in Gothic 3 genannt oder so? In allen Gothic-Teilen Esmeralda verteilt, wie sie zum genannt Beispiel. wurden, ja. Nee, die sind alle in Gothic 2. ja. In Esmeralda Gothic wird 3 von fällt mir jetzt auch erwähnt. keiner ein. Ich habe zu selten Gothic 3 gespielt. Das ist Okay. alles Gothic 2. Ja. Okay, Okay. dann habe ich nur an die Schiffe gedacht, wo man halt so draufsteht auch. Wer kennt nicht nur die Schiffe, die man draufsteht? Ja, ja. Ja. Reicht ja. 1. So, mein OBS muss natürlich spinnen, das ist immer sehr schön. Heute Technik kein Bock. Ah, jetzt funktioniert sehr schön. Okay, Max. Weiter. Ja, Berserk, richtig? Also da unten steht der Jo. Name. Berserk, du darfst dir jetzt aussuchen von den ganzen Fragen, so welchen du wählen möchtest. Was du Ich dir hätt- antun möchtest. Ich hätte eine Frage, und zwar zu GeoGuessr. Da steht G1 und 2, also ist das dann... Da sind Nee, das Geoguess- ist Gothic 12. Wollte ich doch gerade sagen. Ja. Das ist schon Also, 12, wie doch. gesagt, alles die ganzen Geoguesser sind von Gothic 1 und 2 dort. Und, oh, okay, das ist spicy. Dann nehme ich GeoGuessr 400. Das würdest du wirklich GeoGuessr wählen? 400. Okay. Ich mach mal meine Frieren weg, dass ich besser arbeiten kann. So. Die Frage gilt jetzt nur für mich, ne? Mhm. Richtig. Okay, das ist Gothic 1. Du musst es vorlesen, mein lieber Max. Also, ist das Hühnchen... Ich glaube, ich weiß die Antwort schon. Ich glaube, du hast die Frage da oben nicht zu Ende geschrieben. Wo ist das Hühnchen? Wo befindet sich dieser Ort auf der Karte?
Das ist in Gothic 1, wenn man. Nein, gratis stopp, Minenteil so betritt, nicht. oder? Du kriegst jetzt einen Link und musst das dann einzeichnen auf der Karte, wo das Genau. ist. Du Ach, bekommst jetzt so eine Karte. läuft das ab. Okay. Ja, ja, ich schick dir jetzt einen Link, so. Das ist kein Problem. Let's go. Du bekommst jetzt eine Karte und darfst da einzeichnen. Ja, ich mach dir die Karte da rein. Ich habe mir extra jetzt aus dem Game mal alle Karten runtergeladen, weil letztes Mal hatten wir ein Problem. Wir haben Karten gesucht und dann kam immer nur die Dracheneierkarte und der ganze Scheiß. Jedes Mal. Ich habe mich so aufgeregt. So, und ich habe die jetzt extra in-game nochmal abfotografiert. So, das ist... Ah, das ist Gothic 1, ja. Okay, ich habe jetzt. Es lädt noch. Es ist die Datei Okay. 2 MB, das ist ganz schlimm für das. Ah, jetzt geht's. Jetzt ist Okay, jetzt. Oh, das ist. Jetzt ist perfekt, okay. So, gut. jetzt auf den Monitor ziehen hier. Mich orientieren. Aha. Jetzt noch einen Stift auswählen, das wäre ganz gut. Ja, also. Da müsste das sein. Werden wir gleich sehen, wo du hin bist. Und bitte jugendfrei zeichnen, wir sind hier auf Twitch. Ich bin Ich anständig. ich sehe das Zeichen. Okay, also du sagst, es ist da? Moment, ich muss noch mal kurz das Bild angucken im Stream. Kein Problem. Ich sehe im Hintergrund, also das muss, im Hintergrund sehe ich Aha. den Strand. Das muss da sein, Das ist doch der Weg. Ja, genau, das Tage, muss ja. da sein, habe ich gehört. Ich log ein, ja. Das ist meine finale Antwort. Warte mal. Also ist richtig, so kann ich jetzt loslegen? Bist du wirklich bereit? Ich log ein, egal. Also das da oben. Okay, Okay. perfekt. Also Leute, jetzt gucken wir uns die reale Antwort an. Die reale Antwort ist, dass es hier links unten ist. Ein Jammer. Und ich zeige euch jetzt, wo er es eingezeichnet hat. Wenn es funktioniert sofort natürlich, das ist eine andere Sache. Natürlich funktioniert es aber nicht so, wie ich es mir vorgestellt habe. Jetzt aber schon, oder? Ja, jetzt funktioniert sehr schön. Also, eingezeichnet hat er es. Hast du gerade weggemacht? Ich bin gerade, nee, oder bin ich blöd, zu blöd? Nee, das ist rechts vom Wald. Doch, nee, Entschuldigung, bei mir wurde es nur falsch angezeigt, ja. Hier oben, genau. Okay. Wie ihr sehen könnt, da oben hat er schwarz eingezeichnet, ist leider falsch. Aber ich passt. Sehe gar nichts. Das Ich war sehe auch tricky. nicht. War tricky. Warte, ich kann es mal noch besser einzeichnen, damit ihr wissen, wo das ist. Ich hätte es vielleicht nicht mit Schwarz einzeichnen sollen. Ah, da. Okay. Also das hätte jetzt- ich ja das sehe ich nie jetzt. so ausgewählt. Ja. Aber es war unten links, ne? Also unten links. Das war unten links. Jetzt Batman. Okay, wir haben es geschafft, hatte sehr ja- schön. Ich hatte erst gedacht, das wäre bei Kavalons Hütte ein Stückchen weiter, da wo die Moderats rechts in der Höhle sind. Es Weil ist da ja auch ein Stückchen Scavenger mit weiter einem Baum von. ist. Theoretisch ist es ja ein bisschen. Nee, ist es eigentlich nicht, Was aber. Ja, der Strand passt nicht. Ist ein bisschen weiter weg. Aber ja, das ist ja kein Problem. Das geht ja nur um Spaß. Okay. Dann, lieber Hochkönig, du hattest ja selbst gesagt, dich selbst angekündigt, die Rückkehr des Königs. Welche Frage möchtest du haben? Ja, gib mir doch mal Gothic 2 400. Gothic 2400. Die Drachen gibt es wirklich. Welche Belohnung erhält man von Garund nach der Erlegung aller Drachen des Minentals? Erfahrung zählt auch. Toleranz wird nach der Antwort angezeigt. Erfahrungspunkte. Okay. Achso, soll ich das sagen? Oder soll ich das eintippen? Oder? Du kannst es ja jetzt sagen, das ist ja gar kein Problem. Ich meine, wir sind hier. Du Ja, kannst auch sagen, dass du ausweichen möchtest, wenn du dir nicht sicher bist. Du hast ja noch eine Geschwindigkeitstank. Morsen würde auch funktionieren. Zur Not. also man erhält von Garond 300 Goldstücke pro Drache. Das macht nach Adam Riese 1200 1200 Goldstücke für 4 Drachen. Jetzt ist das mit den Erfahrungspunkten natürlich so eine Sache. Ich schätze mal, man kriegt 500 Erfahrungspunkte pro Drache. Also sage ich jetzt einfach 2000 Erfahrungspunkte, 1200 Goldstücke. Ich merke mir Erfahrungspunkte nicht, keine Ahnung, aber das Gold müsste passen.
Aragorn, Arathorns Sohn hat recht. 1200 Gold und 2000 Okay. Erfahrungspunkte. Auf den Punkt. Wow. Als ob du dir das gemerkt hast. Das ist krank. Sehr cool. Das sind, wie gesagt, das sind solche Fragen, da macht sich doch keiner Gedanken drüber. Ja, wir wählen ja bisher eigentlich nur die schweren Fragen momentan, wie es aussieht. Bisher werden ja nur die schweren gewählt. Ja. Selber schuld, genau. Wir sind Ja. schuld. Auch mal. Aber Hochkönig, auf jeden Fall Glückwunsch. Das war wirklich gut. Das hätte ich jetzt nicht Das erwartet. war stark. Das Selbst war von echt dir nicht, ne? Selbst von dir habe ich es nicht erwartet, dass das perfekt kommt. Okay. So, So, Max. DJ Zucker. Ja, ich würde leicht starten mit Gothic 1200. Gothic 1200. Oh nein. Ich weiß, welche Frage das ist. Nee, doch weiß ich nicht. Warte, das war eine andere Frage. Doch nicht. Doch nicht lachen. Weiter. Das war die 100er jetzt gerade, oder? Mhm. Ja. Ich Ja, 200. Er hat 200 gesagt. Gothic 1 200. Ach so. Ja, Haben wir gut. nicht gesehen. Ist jetzt gut, ist ja eh zu einfach. So. Ich habe verstanden 100. Es tut mir leid. Okay. Gutes Personal ist schwer zu finden. Wie viele Mätressen befinden sich in Gomets Diensten und wie sind deren Namen? Solltest du nur die Zahl wissen, kriegst du die halben Punkte. Aber vielleicht kennst du ja alle Namen. Ich weiß nicht einen. Warte Dann mal, gib uns eine Zahl. zwei stehen unten. Oben ist eine im Raum, also eigentlich 3. Ich bin mir unsicher, ob unten 2 oder 3 sind. Hm. Ja, ich verstehe schon, du hast immer auf unter die Namen geachtet. Die stehen auch manchmal so echt so provokant im Bild, ey. Das ist echt hart. Mhm. Habt ihr schon mal gesehen, wie Patty rumsteht in Risen 2? Viel schlimmer Ja. als Risen 3. Die, In Risen, die da hat's kugelt den. sich Ja? die Hüfte raus, Alter. Ach so. Ja, und in Ja, ich Risen würd, 3 hat sie eine Schönheitsoperation gehabt. Ja, Patty Ja, hat ja. sich wirklich sehr stark verändert von 1 zu 3. Also irgendwas ist da passiert. Ich Ja, habe ja schon mal genau, erzählt bei unserem genau. Podcast, dass da ein Chirurg dran war, auf jeden Fall. Irgendwo gibt es einen Mehrfach. Chirurg in der Risen-Welt. Ja, der Droide, der kann sowas. Au, Ach, das ist so kann sein. Vergrößerungsmagie, okay, Actually. ja, ja. Ja, doch, doch. Okay, das ist eine gute Oh, das These. schreit nach einem Sketch. Oh ja, also Hochkönig, let's go. Ja, bei Namen bin ich raus. Ich würde sagen 3, irgendwie ein Dann Name. kriegt er die Hälfte der Punkte, aber wenn du ich- richtig bist. Also, Ich glaube, der ist falsch, Elisabeth, aber ich glaube, das ist ein falscher Name. okay, aber aber 3 nee, hast du 3. gesagt, richtig? Ja. 3, okay. Also 3 ist richtig. Und jetzt Max, lies vor. 3 und deren Namen sind Velaya, Seraphia und Syra. Und So alle drei- heißt niemand. Das ploppt auch noch nicht mal im Kopf auf gerade irgendwie. Also Ja, aber- Velaya, so heißt auch eine Mod. Ja, Velaya habe Ja, die müssen wir mal spielen, glaube ich. Aber die anderen zwei. Die muss man doch mal spielen, glaube ich. Seraphia und Syra, die Mod. Ne, auf jeden Fall, hier sind auch alle 3 drauf. Belaya geht gerade zu Gomez. Und ja, easy peasy. Mhm. So, okay. Easy peasy. Also mein Ziel war es ja, eine Frage richtig zu beantworten. Gilt das jetzt? Oder? Das ist eine halbe Frage, hast du Hälfte. beantwortet. Das heißt, eine zweite muss jetzt noch richtig beantworten oder zur Hälfte richtig, dann hast du eine ganze richtig Ah, beantwortet. okay. Perfekt. Okay, Ice Dancer, wie sieht's aus? Was möchtest du? Bevor ich aussuche, die Gothic 100 muss wieder rückgängig gemacht werden. Die wurde Das ja ist nicht nicht schlimm, man gewählt. kann man wieder draufdrücken und kein Problem. Das ist kein Problem, ich kann sie wieder nutzen dann. Alles klar, dann immer erst auch mal klein Gothic 2 200. Gothic 2 200 wird sein. Wieso schon wieder dieser Innos? Wem kannst du eine Innos-Statue schenken in Gothic 2 in Khorinis? Gothic 2 Corines. Ich weiß jetzt nur, dass der Tischler, wie hieß er? Torben eine haben wollte. War das Torben? Ja doch, ich glaube der Torben. Muss ich nachdenken? Torben? Innos-Statue? Nee. Der möchte den Segen haben. Könnte man hier jetzt zum Beispiel das Bestechungserz benutzen? Du könntest es, aber erst sobald ich sage, jetzt könnt ihr versuchen, weil das ist ja noch ein bisschen Zeit zu überlegen kurz. Ja, okay.
Michel Brotkind, dich hätte ich als letztes heute hier erwartet im deutschen Quiz. Könnte es öffnen, ich habe nur Torben im Kopf, oder kriegt ja Segen. Du kannst auch eine Ausweichfrage machen, wenn du willst, oder du lässt es einfach so. Nee. Okay, wenn jemand klauen will, kann er es gerne klauen, aber vergesst nicht, später gibt es doppelte Punkte für alle Fragen. Es lohnt sich eigentlich noch nicht jetzt, Bestechungsherz zu nutzen. Also möchtet ihr jetzt Bestechungsherz nutzen oder nicht? Nee. Okay, dann kommt jetzt einfach die Antwort. Keine Probleme. Also das Das ist ist die Edda liebe gewesen? Edda. Wer zum Ja. Teufel ist Edda, hatte Brom mich gefragt. Aber trotz alledem ist es Edda. Hätte ich ja gar nicht auf dem Schirm. Ich Ich auch hatte nicht. Daron. Ich hatte Daron auf dem Schirm. Ich habe an diesen Lehrling gedacht. Aber wollte Der- Daron nicht Elfridge auch meinst eine? du? Also ja, du musst die Statue für Daron finden und die dann ins Kloster bringen, aber die schenkst du ja eigentlich nicht. Ne? Also die Ah, gehört ja, ja stimmt. nicht dir. Ja. Ihr wurde ja Aber die Innos-Statue gestohlen und dann hast du die Quest, dass du ihr eine besorgen musst, beziehungsweise schenken sollst. Und dann ist es eine Ja, das ist ja nicht mal eine Expedition, die du Quest. schenken kannst. Du kannst es einfach machen, weil du mit ihr geredet hast. Sie gibt dir nicht mal den Auftrag. Sie ist nur traurig darüber, sozusagen. Ja. Genau. Hä? Und was passiert dann? Hä? Und die Statue kommt dann nicht in den Tempel oder was? Das ist so eine kleine Statue. Ja, das so ist eine kein normale Schrein. Innerstatue, die man überall findet. So wie auf Lord Hagens Tisch zum Beispiel. Da liegt eine Die normale man überall Innerstatue. findet, Alex, es Ja. gibt zwei. Okay, wo gibt's denn noch eine, wenn es zu zwei gibt? Entschuldigung. Eine steht bei Hagen auf dem Tisch und eine liegt in der Schatzinsel. Gibt's wirklich nur zwei? Das ist mir noch nie aufgefallen. Noch nie in meinem Leben in Gothic. Dass es nur Es zwei gibt, es gibt echt nur die beiden und halt diese wertvolle Innos-Statue, Ja. die Ice Dancer eben angesprochen hat, glaube ich. Ja. Ich weiß nicht. Ich höre ja nur eure Stimmen und kenne eure Stimmen noch Das gar ist ja nicht. kein Problem. Ich glaube auch. Ja. Dann gibt es diese wertvolle Innos-Statue, aber ansonsten gibt es wirklich nur die beiden. Und wenn man Edda die Statue bringen will, dann muss man die entweder bei Lord Hagen vom Tisch mopsen, was er okay findet, er sagt nichts dazu. Oder. Also mich wollte er umbringen letztes Mal jetzt, wo ich es versucht habe. Welche Gilde hattest du? Gar keine, deswegen hat er es wahrscheinlich gemacht. Also. Ich habe es ja nur für das Bild gebraucht. Oder eben auf der Schatzinsel. Also da gibt es auch eine und das ist dann ja wahrscheinlich auch die Edda gestohlen worden ist. Weil die, Sehr wahrscheinlich, die ja. Schatzinsel gehört ja der Diebesgilde. Richtig, richtig. Ja. Okay, easy peasy. Okay, Max. So, Yomi, welches Ja. Übel möchtest du jetzt über dich ergehen lassen? Okay, ich nehme Gothic Magie 200. 200 Magie Gothic. Ja. Wir haben eine Testperson für die Feuerimpfung. Ab welchem magischen Kreis in Gothic 1 kannst du die Pyrokinese-Rune wirken? Pyrokinese. Scheiße, warte mal. Ich weiß es. Du siehst den Spell auch auf dem Bild. Und der hält halt Ja, Kopfschmerzen dabei, wie es aussieht. Der hält seine Hand so am Kopf. Und man hat schon die Rüstung aus dem Sumpflager, ja? Und so ein crazy Schwert. Also das kann ja nicht so schwer sein. Es muss der dritte Zirkel sein, oder? Dritter Kreis. Lockst Ich du das weiß es an? nicht. Ich habe Gothic noch nie gespielt. Ich auch nicht. Ja, Sex-Game. Spiele ich auch nie wieder. Nach dem Quiz nie wieder. Also wenn es nicht der dritte ist, ne? Wirklich. Ich schmeiß meinen Kopf auf den Tisch. Ich mach das. Okay. Ich glaube, es ist der dritte. Okay. Login. Boom! Ah, da. Ja, Kreis 3 wird dafür benötigt. Stabil. Hm? Easy. Sehr gut. Da. Ja. Einfach sofort Sag Dance Glückwunsch. ausgelöst hier so. Ja, geil, ich habe eine Frage richtig. Das ist doch geil, ich habe gewonnen. Du hast schon doppelt so viele Punkte wie DJ Zocker zumindest. Obwohl ich mich auch gefreut hätte Yomi ihren Kopf gegen den Tisch gehauen. Ja. Okay. Kommt noch, ne? Es Gar sind kein noch Problem. Fragen da. Ja. Wenn euch noch mehr dumme Scheiße einfällt, die ich machen soll, wenn ich eine Frage falsch beantworte, gerne rein in den Chat damit. Ja, ich hoffe, einer zieht jetzt mal meine gemeinen Fragen hier. Okay, Berserk, du bist dran. Was möchtest du? Gothic 3, 300. Oh, er nimmt einen von der bösen Kategorie. Oh. Okay. Ich will nicht mehr. Nenne 20 Talente aus Gothic 3.
Jesus Maria. Boah, da brauche ich. Es gibt so viele Talente, wir haben sie gezählt, das ist krank viel. Also 20. genug gibt's. Es muss zählen ich auch doch die jetzt Sachen, wo es wissen. dreifach gibt. Und es gibt, ich weiß nicht mehr wie viele, wir haben sie gezählt, es war ultra viel. Kampftalente. ultra viel. Ah, okay, ich checke, kein Problem. Dann haben wir einmal die Schildparade, das ist schon mal 1. Ja. Dann haben wir den zweihändigen Kampf. Ja, welchen? Dann, Passt, ja, okay. Weiter? achso. Ah ja, stimmt, klar, es gibt ja den zweihändigen Kampf mit 2 Händen mit einer Waffe und dann halt den zweihändigen Kampf mit 2 Waffen. Das heißt Okay, nur 3, ja. Dann Krallen ziehen. Ja. Dann Zähne ziehen. Reptilhäute ziehen. Mhm. Dann Kälteresistenz, Hitzeresistenz. Ja. Schlossknacken 1. Schlossknacken 2. Mhm. Zahl ist okay zu sagen. Eigentlich hat es einen anderen Namen, aber Zahlen haben wir gesagt, ist okay bei der Frage. Okay, Ja. okay. Wir Also sind okay, schon dann bei wäre das 10. ein schweres Schlossknacken. Ja. Ah, dann gibt es noch unmögliche Schlösser, oder? Ja, genau, das ist das Ja. dritte dann sozusagen. Ja, weiter. Genau, das dritte. Sind wir bei 11, ne? Mhm. Dann schnelles Lernen. Heißt es wirklich. Ja, mach weiter, ich guck's mir noch Ja. nach, ob es wirklich so heißt. Heißt Ja. wirklich schnelles Lernen. Also siehst du, Max, du Schleichen. prüfst es, okay, sehr gut, sehr gut. Ne? Ich mache Strichliste und schnelles Lernen habe ich selber sehr oft versucht gehabt, oder sehr lange versucht gehabt, irgendwie zu kriegen. Mhm. Schleichen. Bin ich jetzt bei 13? Gibt's Schleichen, Max? Kannst du mal kurz nachschauen? Boah, müsste das Spiel jetzt starten? Nein, wir haben doch da eine Liste in diesem Link, wo ich dir geschickt habe. Da ist eine ganze Liste von allen Spells drin. Also von allen Talenten. Ach so. Das ist ganz okay, einfach. warte. Du musst da nicht keine Mühe geben. Okay, einen Moment. Suche ich mir nochmal raus. Muss ich jetzt das Game starten? Ich dachte gerade eben schon so, wir haben eine ganze Liste auf einer auf so eine Mindmap und alles. Und Und eine ganze Liste davon. Und das Intro abwarten und dann auch erst der Kampf gegen die Orks, um dann Und das auch Charaktermenü. Und dann noch alles lernen, bevor man es dann überhaupt sagen darf. Ja, das ist wichtig. Also Speedrun erstmal Mal machen. mitsingen, das Intro. Sonst ist es so grau hinterlegt, dann ist es kaum zu erkennen. Was war jetzt das letzte, was er gesagt hatte? Schleichen. Gleichen. Müsste aber ein Talent sein. Ziemlich sicher. Ich frage nur, weil ich es wirklich nicht weiß gerade. Ich bin mir da nicht 100% sicher beim Schleichen gerade, um ehrlich zu sein. Also wenn der Strich Quizmaster hat er das nicht bekommen. weiß. Schleichen ist richtig? Ja. Ist Okay, drin. passt, weiter. Gut, dann sind wir bei 13. Dann geht's weiter mit Schmieden. Was haben wir bei Schmieden? Wir haben Waffe schärfen, also das Schärfentalent. Erzschürfentalent. Dann Erzwaffen schmieden. Ist Erzschürfen ein Talent? Ja. Ja. Okay. Dann Alchemie. Gift herstellen. Ja, Gift herstellen ist ein Talent. Mhm. Dann haben wir noch. Ich muss mal darüber gucken. Alchemie, Diebestalente. Was haben wir? Ah, Taschendiebstahl, genau. Ah, dann gibt es ja auch noch unmöglichen Taschendiebstahl, wenn ich mich nicht täusche. Das, passt, mach, ja, passt. Ja, dann bin ich bei 19 jetzt. Richtig, und eins Shanks. noch. Und Alchemie, was haben wir noch bei Alchemie? Großwildjäger haben wir noch, genau. Das ist keine Alchemie, aber ja, du hast muss ich- recht. Das ist Kampftalent, ja, Ja. mit dem Bogen. Ja. Ich habe Jo. jetzt 20 auf meiner Strichliste. Einer fehlt, glaube ich, noch. Ich hatte 19 gezählt vielleicht. Ich mache noch mal einen. Irgendwas noch. Ich habe auch 19 gerade. Ah, okay, dann Kann auch sein, dass Schwere wir uns Rüstung. beide. schwere Rüstung tragen. Also schwere Rüstung. Ja, hat's ja auch Gibt's so das? ein. Sekunde, ich Ah, gucke gerade. Heißt Ich glaube, das, was er schwere meint, heißt aber anders. Rüstung, alles schwere Rüstung tragen. Dann halt Kampfstab 2. Ich glaube, das ist auch nicht. Es gibt schon auch ein paar Stabfähigkeiten, aber die haben auch besondere Namen so. Schön mit dem Ja. Stock. Oh, Entschuldigung. Ja, dann, Giftresistenz nehme ich einfach. Oder Krankheitenresistenz, haben wir sogar 2. So. Ja, von mir, es passt. Sehr schön. Du kriegst Ja. deine Punkte auf jeden Fall. Geil. Also hier. Warte mal, jetzt war ja Max, also liest gerne noch vor, Max.
Also, es gab viel zu viel. Wir haben eine vollständige Liste. Falls jemand diese haben möchte, hiernach kann er diese gerne haben. Okay, also. Noch Schau, eine dieses- Frage ich oder hab passt grad im das? Kopf. Aber Ich glaube, du bist auf 20 gekommen, weil du Krallen und Zähne genannt hast. Und das ist, Das ist- meine ich, ein einzelnes Talent bei Gothic 3. Tatsächlich ist es doch, ja. Deswegen, Vorher das waren das 20 ja- Fragen? Ja. Vorher waren das ja getrennte Talente, aber Oh. hier gibt es einfach nur Trophäen und Fell und Oh. heute. Ja. Mhm. Aber er hat ja eins mehr genannt, also passt, deswegen hat er auch was falsch gezählt. Ja, ja, klar. Achso, Genau. gerade so, holy shit. Und das mit den schweren Rüstungen, da hast du wahrscheinlich an Rüstung verbessern gedacht, Mhm. ne? Hier bei den Ja, denke ich auch, dass er das dachte. Ja, genau, das hatte ich gemeint gehabt, genau. Ja, Herr Brum ist einfach nicht da, aber trotzdem hier im Quiz hier drin versteckt er sich, das ist ja klar. ja. Und Nick Liebe ist auch, Freddy der war oder gerade im Nick Chat, der Nick. Der Nick war ja auch im Chat gerade so eine schon. Frechheit. Freddy ist auch da oben. Ja, Freddy ist da oben auch noch. Und Bro musste mich noch hier hinzufügen als Ork. Wild. Das sieht so dumm aus, aber es ist so lustig, ja. Okay. Oh, ich hätte auch ein Ork sein können. Ja, stimmt. Also, lieber Du siehst Hochkönig. doch nicht aus wie ein Ork. Doch, ich habe sogar ein Emote. Warte, hier, Smog. Smog. Ja, Eins zu wir eins müssen ja im eine Chat. 500er-Frage nehmen. Ja, machen wir Ja. doch mal Gothic 3 500. Oh, das ist Du sympathisch. bist so ein böser Mensch, lieber Hochkönig. Bist du Ja. sicher nicht Sauron? Ich dachte, du bist Aragorn, aber jetzt glaube ich eher ein Sauron, ne? Okay. Scheiße. Wer will schon Magier werden? Wie viele Untote gibt es in Gotha? Schätzfrage. Wer mir im nächsten liegt, Oh. bildet die Siegerzahl mit einer Toleranz von 5. Ihr könnt das gerne mir einfach privat schreiben, das kann man privat machen, das ist kein Problem. Den Rest machen wir in Whiteboard, wenn es größere Fragen gibt. Also, ihr habt wieder 5 Minuten. Ich starte den Timer und dann denkt nach. Jetzt brutzeln die Gehirnzellen, Lecco mio. Jetzt sehe ich, dass da die Überschrift vergessen haben zu ändern vorhin, Max. Guck mal. Wer will schon Magier wegen, steht da immer noch oben. Ja, sehe ich. Jetzt haben wir doch eins verpasst, ein Fehler. Aber es passiert. Das ist beim letzten Was ist Quiz. denn, Die Überschrift. was ist denn ja? Gotha? Bin ich gerade bescheuert? Gotha? Gotha? Das ist die verfluchte Paladin-Burg. Ja. Die mit ganz Was vielen für Untoten ist. Paladineburg? Das chillt auch Gorn Stadt- immer. Die Stadt mit den Untoten Ach in so. Gothic 3. Ja. Ah, ja, genau. Richtig. Keine Ahnung. Das chillt immer Gorn. Okay. Also Alex, Shanks möchte nachher die Liste haben. Hat er Was gerade hat er geschrieben? Er hat geschrieben, in den Chat, er möchte die Liste nachher haben. Entweder Ich du oder schick sie ich dir schick ihm privat gleich. Schenk sie. Mhm. So. Eine Toleranz von 5. Oh Mann. Ich bin sehr confident, dass es richtig ist, was ich angegeben habe. Ui, ich gucke mir gleich mal an, was da hinten schon steht bei mir. Oh. Die Liste ist so riesig, Alter. das. Ja, die ist echt riesig. So, Shanks. Habt ihr alles geschickt, Shanks, übrigens? So. Jetzt gleich wieder in den Chat Kuliner ziehen wieder, dass ich besser sehe. So. Ja, Alex, noch geiler wäre es, hättest du einfach nur das Bild ihm geschickt gehabt. Aber ohne die Namen und so weiter. Ich habe ihn jetzt noch einfach. Ach so. Ja, wäre richtig, auch wäre richtig, ja. Okay, Ice Dancer habe ich schon mal eine Antwort bekommen. So. Ich habe dir auch was geschrieben, Alex. Ja, ich gucke gerade alle einfach durch, gerade nebenbei. Ihr habt noch 3 Minuten, by the way, wer noch denkt. So, Hochkönig. Noch nie gedacht. Ich überlasse das auch immer anderen. Einfach. Das, was du unten geschrieben hast, Hochkönig. Wenn es welche davon gibt, zählen die natürlich dazu, zu der Frage. Hä? So. Ja, die gehören mit zu der Zahl. Okay, gut. Aber ich hab- weiß gerade nicht, ob das an Mods liegt oder nicht, aber. Ich weiß Ja. es auch nicht, noch nie Gothic gespielt, wie schon gesagt. Na, Drecks- Okay, Berserk. Ah, genau. Okay, ich habe jetzt alle Antworten. Will jetzt jeder so einloggen oder nicht? Ja. Lock Ja. in! Login, okay. Also, meine Lieben. Ich schaue jetzt kurz bei jedem, ob da nicht bearbeitet steht, damit ich dann weiß, wenn jemand was bearbeitet,
Weil vorhin war ich bei einer Frage nicht sicher, ob es bearbeitet wurde von jemandem. Jetzt habe ich mal einmal nachgeschaut. So. Also. Die Antwort sind 37 Untote gibt es in Gotha. Ja. Und der Dämon von Gotha sagt alles Fake News. Also. Berserk, du bist ein bisschen weit weg, du bist bei 95. Leck mich doch fett. Ich dachte wirklich, das wäre mehr. Also Ich du hab kriegst schon mal keine Ahnung, keine wer jetzt gewonnen Punkte. Na, Ice Dancer, keine Punkte, 65. DJ Zocker hatte zuerst 32. Der wäre am nächsten gewesen, wenn er das gemacht hätte. Er hat 54 genommen. Also auch keine Punkte. Scheiße. Der Hochkönig ist bei 25 super nah. Und Yomi ist auch nah. Ich muss jetzt gucken, wie nah. Yomi ist am allernächsten. Yomi volle Punktzahl, Hochkönig halbe Punktzahl, wie es aussieht. Sie ist halt nur 2 davon entfernt. Der Hochkönig ist 5 plus 7, 12 davon entfernt. Aber er ist halt bei circa der Hälfte, bei mehr als der Hälfte. Also es kriegt auch die Hälfte Punkte. Die anderen sind alle leider deutlich weiter weg als die Hälfte. Leider. Ja, könnt ihr mal sehen. So, Okay, ne? aber Mal richtig gucken, cool. gehen wir Also, mal dass ganz du so kurz- nah daran bist, hätte ich jetzt nicht erwartet. Crazy. Sehr schön. Okay. Also, Hochkönig, du kriegst auch noch 250. Und der Hochkönig führt mit 900 jetzt, tatsächlich. Dicht gefolgt von Berserk, dicht gefolgt von Yomi. Ice Dance heißt bei circa der Hälfte und DJ Zocker bei 100. Let's go. So, dann gehen wir auf den nächsten. So. So, Ja, Zucker. ein bisschen. DJ Zucker. mit dem Auffangen. Welches Leid möchtest du über dich ergehen lassen? Such's dir aus. Gothic 1400. Gothic Was 1 ist das? 400. Oh. Ja. Nicht vergessen, die 100 in Gothic 1 ist immer noch da. Ja. Ist eine Rune auch ein Instrument? Nein, eine Spruchrolle. Wer erklärt dem Helden, aus welchem Grund Spruchrollen im Gegensatz zu Runen nur einmal verwendbar sind? Und was ist besagter Grund? Ich wollte schon Gegenstand sagen. Was ist besagter Grund? Gute Frage, nächste Frage. Du kannst immer noch Ausweichfrage gehen, wenn du Bock hast dann. Im schlimmsten Fall. Die Frage ist, ob die leichter ist, ne? Da sagen wir so, die meisten, alle Ausweichfragen sind meistens einfacher als 400er Fragen, auf jeden Fall. Die Frage ist, also es wird auf jeden Fall im alten Lager bei den Feuermagiern sein. So, Weiß aber da ich stehen nicht. so viele, die einen das erklären könnten. Torres der Händler, vielleicht erklärt er Ihnen den Unterschied zwischen Spruchrolle und Rune, keine Ahnung. Ich würde sagen Konstantino. Und, nee, warte. Nee, nicht, wie heißt denn der oben? Also sagen wir es so, du musst ja auch den Grund nennen, sonst bringt's dir auch nicht Mhm. viel. Ja, den Grund kenne ich. Achso, du kannst ja gerne den Namen sagen und den Grund und dann kannst du immer noch überlegen. Also der Grund ist, dass man die Spruchrolle mit magischem Erz in einem Ritual zusammengefügt hat, in eine Rune. In einem, ja, bei den Feuerritual. Und Also, überleg dir noch mal gut, ob du nicht ausweichen willst. Versuch Ja. vielleicht noch den Namen, bevor wir jetzt mal ausweichen oder so vielleicht. Es ist der Werner. Doch. Ja, der wäre, das stimmt, der ist erklärt dir das ja. ja, Doch. ich bin der Meinung, ich bin rausgegangen aus dem Lager und einer hat mir das draußen erklärt vor dem Feuerding. Ich weiß aber nicht mehr, wer von den dreien. Das kann aber auch sein, ich spiele so viel Mods zwischendurch. Das ist. Ja, dann nehmen wir Ausweichfrage. Komm. Okay, dann geh gut, dann nehmen wir den Trank der Geschwindigkeit erstmal bei dir raus. Mein lieber Zocker. Also ich dachte immer, es sei Darcel Marvis, Leiter So. für Heldenzufriedenheit von 2 und 2. Okay, jetzt zeigen Aber wir euch aber gibt's erstmal ja kurz noch die Antwort, Max. Das Also ist lies den crazy. vor, Max. Ja, Choristo, So. ja. Beide sogar. Choristo und Saturas. Jede Rune birgt in sich die Struktur eines speziellen Zaubers. Durch den Einsatz deiner eigenen magischen Energie bist du in der Lage, den Zauber der Rune zu wirken. Doch anders als Spruchrollen, die auch eine Zauberformel sind, sorgt die magische Kraft, die der Rune innewohnt, dafür, dass die Struktur des Zaubers erhalten bleibt. Jede Rune ist eine Quelle magischer Kraft, auf die du immer wieder zugreifen kannst. Zurückgreifen, genau, ja.
Da war Also das wähle eine letzte Mal Zahl ein zwischen Mod. 1 und 6, mein lieber Zocker. 3. Die 3. Max, lies vor. Ja, einen Moment. So, ich sehe aus wie ein Paladin. Wie viele Lernpunkte kostet der heilige Pfeil in Gothic 2 Classic ohne Add-on? 5 Lernpunkte. Kostet der unterschiedlich im Dindere? In manchen Sachen ja unterschiedlich, manche Sachen im Classic unterschiedlich, richtig. Ist das kacke. Also, wer, 50. spielt denn, wer spielt denn Classic? Heiliger Ich hab's Pfeil als Kind das müsste, letzte Mal glaub ich. gespielt, als ich 10 war oder so. Ja, 5. Wow. Also, X vs. Gothic hat Classic gespielt, soweit ich weiß. Okay, Ja, merk aber das schon. ist tatsächlich richtig. 5 war Ach richtig? so. Ja, cool. Es ist tatsächlich in die Nacht des Raben und in Gothic 2 Classic die gleiche Anzahl. Bei so vielen anderen Sachen ist es anders, aber beim Heiligen Pfeil ist es tatsächlich genau das gleiche. Es ist auf jeden Fall Kreis Crazy. 1. Ist so wie beim Magier Feuerpfeil, glaube ich, gleichgesetzt. Mhm. Ist sozusagen Kreis 1. Es gibt ja keine Kreise beim Paladin eigentlich. Ja, okay. So. Der Ice Dancer. Was möchtest du denn, Herr Ice Dancer? Gehen wir wieder Gothic 2 auf 100. 100 Gothic 2. Gothic 1 gibt es auch noch 100. Nur, dass du es nicht vergisst. Wir haben das ja nicht beantwortet. Ne? Gothic 2, bleib dabei. Okay, alles gut. Weil du sagst, so. Weh, du zahlst nicht pünktlich deine Miete. Was kostet ein Zimmer in der toten Harpie? Nicht genug. Auf Zahn. Da ist er. Holland. Ich pendle gerade zwischen 7 und 10. Welche? Oh, das ist- Geld. ja! 7 Geld, 10 Geld. So ein kleiner Tipp, ist es günstiger als die Miete in München. Oh, wow! Wow! Ich nehme Ich hätte 10. lieber keine Ich Kinder und, müsste und 10. 10 Geld. Ich glaube, 10 Goldstücke pro gewesen Tag, sein. oder was? Hm? 10 Goldstücke pro Tag ist deine Antwort, oder was? Oder was? Ja, sonst kommt er ja an, wenn man eine Woche wegbleibt. Man kann ja auch vorauszahlen. Soll das jetzt Kann man pro das? Tag oder eine Woche sein? Das ist egal, du kannst ja beides sagen, egal ob du das pro Woche oder pro Tag sagst. Es kommt ja dasselbe Ergebnis raus am Ende. Ja, ich tendiere, es waren 10 Gold gewesen. Normale habe ich schon lange nicht mehr gespielt. Pro Tag oder das ist kein normales, das ist das Nacht des Raben, alles gut. Also Nee, 10 Classic habe ich noch nie gespielt, nur Nacht Ach so. des Raben. Genau, das Aber ist ja ich kein glaub, Problem, das es geht ja darum. Frauenkorb 10 Gold. Pro Den bin ich Tag immer also auch- meinst du? Oder pro Woche? Ja. Pro Okay, Tag. gut. Will dir jemand noch klauen, aber ich glaube nicht, weil es nur 100 Punkte sind. Ich gehe davon aus, dass es niemand... Lohnt sich voll. Okay. Also 50 Goldstücke Ja, stimmt, für eine Matze. Woche. Leider bist du bei 70 Goldstücken für eine Woche. Also bist du leider falsch Ah. bei der Antwort. Tut mir War ja leid. fast richtig. Ja, wenn die Woche 5 Tage hat irgendwann, dann hast du wieder recht. Das wird irgendwann vielleicht passieren, wer weiß. Okay. So, Max, du kannst weitermachen. So, Yomi, jetzt habe ich dich wieder an der Strippe. Ja. Oder du mich, eher gesagt. So. Aber Welches Leid möchtest du dir jetzt antun? Ich glaube, ich will ganz schlimm. Oh, ich glaube, ich gehe nochmal Gothic 1 300. Gothic Ich will's 1 doch 300. erleben. Ja. Okay. Dreckiger Dieb, ich werde dir Hände abschlagen. Wie viel Erz, Dietriche und Heiltränke befinden sich in der Truhe in Jigos Hütte? Dein Blick verrät mir schon alles. 200 Erz, 5 Dietriche, 2 Tränke. Willst du doch mal überdenken? Hä? Gib mir doch keinen Tipp, ob das falsch sein Das ist kein Ding. Ich sag nur, ob Nee, du nee, das überdenken sollst. Bist du Nee, dir da das sicher, ist- dass... Das Du- ist du nur kann- meine Confidence zu wavern. Ihr kriegt Yomi, das ist Yomi. richtig, was ich gesagt habe. Yomi, Okay, du kannst also es will nochmal jemand- überdenken. Alles gut. Sie sagt, Jetzt sie nicht will, lassen, sie ist überleg noch mal. kompetent. Sie sagt, sie ist kompetent. Also, wer will die Nee, Frage jetzt bin ich nicht klauen? mehr confident. Will jemand noch die Frage klauen? Nö. Okay, aber ist ja auch eh nutz. Wie viel war das? Ist nicht viel auf jeden Fall. So. 300, na doch, 300 ist schon ordentlich.
Würde ich nehmen. Also, wenn ich euch in- wäre. In Diegos Truhe befinden sich 120 Erz, 3 Dietriche und 5 Heiltränke. Und Ja, die der kommt, Typ und die gönnt aber kommt, auch einfach nicht. ja, und die Toleranz wäre bei Dietriche 1 gewesen, bei Heiltränke 2 und bei Erz wäre sie bei 20 gewesen, aber leider bei keinem gestimmt. Das ist komplett daneben. Ja, Ja, leider ich habe passiert. hab noch nie seine True Actually genommen. Ich bin noch nie im alten Lager gewesen, tatsächlich. Ich war nur Sumpf und neues Lager. Ich mag auch immer Sumpf sehr gerne. Deswegen. Ja, Aber auf Sumpf jeden Fall- ist meine Kindheit gewesen, ja. In meiner Kindheit war ich trotzdem immer in jedem Lager alle Quests vorher machen. Mhm. Und ich bin immer an Diegos Ja. Truhe als allererstes gegangen, wenn ich in das alte Lager gegangen bin. Immer als erstes. Ja, okay, krass. Weil es dir bin niemand immer was direkt klar, weil gegangen. niemand dich auffällt. Du hast einfach free Anfang, free Sachen sozusagen. Das ist eigentlich ganz cool immer. Nee, ich hab Moral, also ich klaue den Ja. Leuten halt nichts, weißt du? Ja, Diego ist es egal, der sieht es sogar und interessiert ihn nicht, dass du es rausnimmst. Also Diego Ach ist so, so! ich brauche eh nichts, sozusagen gefühlt, ja. Also wenn er dir zuschaut, finde ich, das tut es nicht der Moral schaden. Ja, er hätte ja gesagt, ey, was Ja. ist mit den Sachen? Macht er nicht. Also hat er kein Ja, Problem krass, ne? damit. Für den nächsten Playthrough, oder? Geil. Das ist halt kein Diebstahl, weil niemand hält dich auf, egal wer dich sieht. Das ist lustig. Ob das im Remake dann so bleibt? Wahrscheinlich nicht. Oder vielleicht wird sogar Scheiße. Diego freiwillig sagen, nimm die Sachen mit oder so. Kann ja auch sein, weiß man ja nicht. jetzt. Nimm meine Sachen. Ich will's nicht mehr sehen. Ich kann Nimm nicht mehr mein diese Erz. Besitztümer, schrecklich. Oh, ich kann Ja. das alles gar nicht mehr in meiner Hand halten. Also Schenk sagt sogar, Diego würde ich sogar anfeuern, ja? Ja. Okay, also Berserk, was willst du? Nehmen wir mal Gothic 3 400. Du bist aber mutig, Ich weiß tatsächlich gerade nicht auswendig, welche Frage das genau ist, aber es ist immer mutig, Gothic 3 zu wählen. Wer liest sich diese Briefe durch? Beschreibe, was im Brief Surus Order steht. Ach du liebe Zeit. Du hast immer noch die Ausweichfrage im schlimmsten Fall, vergiss das nicht. Bei 400 lohnt sich's noch. Okay, kurz überlegen. Surus war. Der auf dem Bild ist. Ja, der wollte. Ich glaube, da ist man sogar. Test. Hallo. Test bestanden. Hallo Hochkönig, ich höre dich. Du kriegst 4 von 7 Gummipunkte von mir. Für den Test. Gummibären. Hüpfen hier und dort und überall. Wir lenken den. Er wollte, Das ist glaub gerade ich, die auf jeden mysteriöse Fall- Gothic 2 Musik im Hintergrund gerade so. Richtig passend zu dieser Frage so. Was ist das wohl? Alter, da war eine Katze. Eine Ja, was? die. Sie war fest und flauschig. Habt ihr das gesehen? Surus war, glaube ich, ein Verräter. Weiß ich nicht. Ich habe auch noch nie Gothic 3 gespielt. Ja, Drecksgame. Ich bin der Meinung, Surus war ein Verräter und der wollte irgendwas. Entweder wollte er die Tempelschlüssel. Oder der wollte Zoom hops nehmen. Ist das deine finale Antwort? Waren es die Tempelschlüssel? War es Zoom selber? Oh Mann. Oh no. Es gibt immer noch die Ausweichfrage. Oder du sagst jetzt einfach einloggen, wie du möchtest. Ich nehme die Ausweichfrage. Ich nehme den Wenn ich- Geschwindigkeitstrank. Okay, dann zeigen wir euch jetzt kurz die Antwort nochmal. Also. Ein Mann aus dem Norden ist aufgetaucht. Er nimmt an Zubens Prüfung teil. Wer ihn umlegt, bekommt 1000 Goldstücke. Surus. Er ist hab der ich gibt mir- den Auftrag zum Ermorden im Prinzip. Ja, okay. Na wirklich klar, trotzdem. hab ich mir auch gemerkt, ja. Ja, zum Glück habe ich den Geschwindigkeitstrank genommen. Also, eine Zahl zwischen 1 und 5 jetzt. 5. Oh, er nimmt die letzte Frage wahr. Welche ist das jetzt? Weiß ich gar nicht mehr aus dem Kopf, welche das war. Ich kenne ihn von anderen Franchises. Wer ist der oberste Ork in Kapdun? Uruk. Ja, das ist tatsächlich richtig. Das wusste ich Oh, auch. Ist das geil. Uruk ist der gesuchte Ork. Da ist auch ein Bild von ihm. Das ist sein Profilbild auf Tinder, ja. Das ist ja geil. der Guck dir kriegt mich auf an. jeden Fall die Chicks ab. Ja, da kriegt er aber die Ja. Ork-Chicks ab, ja. Obwohl ich noch keinen einzigen gesehen habe in Mürztaler. Und ich will auch nicht mehr darüber wissen, ehrlich gesagt. Oh.
Wer würde ihn nicht daten? Jeden Tag Mora genannt werden. Morgen, Also. komm her. Mora. Ich krieg das schon, weil ich nie als Mensch bin, ich ehrlich. Also, Max. So, Hochkönig ist dran, ne? Ja, ich So. bin wieder auf Sendung. Ich hatte ja gerade ein Technikproblem, Mhm. Aber jetzt geht's aber wieder? jetzt höre ich wieder. Ja, ich Okay. glaube schon. Ich denke auch. Okay. Welches Leid möchtest du über dich ergehen lassen? Machen wir doch mal Gothic, Lore. 300. Gothic Lore 300. Du weißt schon, Gothic 1, 100 Mhm. ist noch da. Das ist so, wie? Der hat einen Nachnamen? Nachnamen sind in Gothic ja eher untypisch. Doch hat gerade einer der 5 Freunde, Milton, einen Nachnamen. Wie lautet dieser? Plescott. Bist du dir da sicher? Plescott. Das ist Ja, das habe ich aus genau. der Pistole geschossen. Boah, das Dies ist ja ein krass. Ausschnitt aus dem Gothic-Comic mit seinem besagten Namen Milton Plescott. Das ist sogar aus meinem persönlichen Also- Comic das Foto, was ich gemacht habe, weil ich mir sicher gehen wollte, dass das Jetzt wirklich kommt- gibt. Jetzt kommen schon Fragen aus dem Comic. Das ist die einzige Frage aus dem Comic. Es ist einfach nur. Als Lore-Fragen ist halt alles von der Geschichte von Gothic im Prinzip, was sein kann. Ja. Und das ist es Ach halt. so. Ja. Ja, nächstes Das- Mal einfach Wiki durchlesen, gell? So, okay. Das ging sehr schnell aus der Pistole geschossen. Ja. bei Ihnen. Ich glaube, das hat auch Wahnsinn. Hochkönig gemacht. Ich glaube, ne, die Wiki wurde geatmet. Also, DJ Zocker, was möchtest du? Ich muss ja noch eine 500er nehmen. Gothic Magie 500. Du Boah, tust jetzt es den darf ich Leuten mal an. Selber schuld, dass sie Jetzt dich jetzt geht's gleich alle hassen werden. Ich schicke euch erstmal allen einen Link für ein Whiteboard. Ihr werdet gleich ein Whiteboard brauchen für diese Oh Fragen. Das ist nein. geil. Nein. So. Also, Yomi, schick dir erstmal das Whiteboard. Ich hab hier eh eine Reihenfolge. So, Ja. da. Dann kriegt Berserk, hat schon den Link, brauche ich gar nicht schicken. Hochkönig hat noch keinen Link. Weil ich will dann, dass ihr dann alle gleichzeitig anfangen könnt. Wenn einer schon den Link hat, ist es unfair. Deswegen. Und der Eisdancer fehlt noch. So. Also, ihr habt jetzt alle einen Link. Das ist jetzt auch nicht wichtig. Das Wichtige ist, warte, ich will mal sehen, nicht, dass man das dann sieht, wenn ich das öffne. Sieht man das im OBS? Ja, man sieht es weiß, das muss ich Hm. ausmachen. Oh. Damit niemand das lesen kann gleich. Weil das halt, manchmal habe ich dieses Problem, dass es trotzdem aufgeht. Ich weiß aber nicht warum manchmal. So. Ja, jetzt ist aus. So, jetzt kann es niemand sehen, wenn ich dann die Fragen angucke schon. Okay. 500, welches waren wir? War bei 500? Magie. Magie, genau. 500 Magie. So. Also, DJ Zocker. Max, was soll diese Frage? Das war eine Frage vom lieben Max. Jeder Magiebaum hat 13 Zauber. Bei jedem fehlen jeweils 5. Welche fehlen hier? Bitte hinschreiben. Zu jeder Kategorie sind es 5 Stück. Mal größer machen. Ihr dürft eine Fehleinschätzung haben bei jedem Baum. Also, hier fehlen überall 5 Zauber. Ich wünsche euch viel Spaß. Für diese Frage habt ihr 10 Minuten auch. Also 10 Minuten ist halt bisher die längste Zeit. Und es startet schon, by the way. Ah, bin schon fertig, gell? Ja, einfach ein leeres Blatt abgeben. Einfach Profi, ja. Ich habe meinen Namen raufgeschrieben, ne? Ja, stimmt, das steht links oben. Du hast recht, sehr gut. Ey, bei dem Bild, ich habe mir Mühe gegeben, ja? Herber, auf dem Whiteboard sehe ich jetzt nichts. Was habe ich jetzt falsch gemacht? Ja, du musst jetzt was du musst jetzt selber reinschreiben. Schreib jetzt zum Beispiel Magieherrschaft. Dann schreibst du unten hin, welche Punkte, was für Magie da drauf ist, die fehlt. Ah, verstehe. Okay. Genau. Eine eigene Ordnung könnt ihr euch alle machen, das ist ja keine Probleme. Ja, okay. Boah, ich erkenne das Bild nicht, ich muss größer machen. Im Stream seht ihr es noch besser, da ist die Auflösung besser als im Discord zumindest. Soll Falls ich es grad gar Werbung? nicht sehen. So wie der Guy named Steve. Ja. Willkommen zurück, Stevo. Ich hoffe, du hast jetzt nicht zu viel verpasst.
Ach Mann, keine Ahnung, was da jetzt noch fehlt. Wahrscheinlich, weiß ich nicht, deine Mutter. Alex, du Deine weißt Mutter schon, beschwören. Alex, du weißt schon, man kann bei Twitch auch in den Einstellungen machen, dass selbst Abonnenten Werbung bekommen. Wenn die Geld fehlt. Und jetzt mach ich aber nicht, ne? Dann bringt doch jemand ein Abo nicht mal was. Ja. Das Lustige ist, Doch, als ich das erste Mal drin war in diesem Dingsprogramm, Affiliate, tatsächlich hatte Twitch bei mir das automatisch eingestellt. Das heißt, die Abonnenten haben trotzdem Werbung. Es hat mir jemand so gesagt, ey, ich habe trotzdem Werbung. Ja, und dann hat er gesagt, ich habe zum Beispiel 3 Abo. So eine Scheiße. Ich hatte das auch gesehen gehabt, das war auch automatisch drin. Ne? Da musste ich umstellen erstmal, ja. Ja. Nee, du bist einfach gierig und es Du ist deine hast Schuld. dich als würdig erwiesen. Nicht auf dumme Gedanken soll ich dich bringen hier. Sagt schon Shanks. Ja, ich glaube, da bin ich absolut raus. Ach ja, ich habe ja die ganzen Bodo Henkel-Dinger. Hochkönig, weiß noch bei deinem Jubiläumsvideo. Das waren noch Zeiten. Das waren noch Zeiten, das war richtig cool. Das waren noch Zeiten. Ja. Das ist gar nicht so lange her, aber es Vor waren noch knapp einem Jahr, Zeiten. Das waren noch Zeiten. Naja, wenn wir theoretisch uns ein bisschen mehr als ein Jahr jetzt richtig kennen, vielleicht 1,5, ist Aber das, ja das doch sind viel. alte Geschichten. Ja, das sind alte Geschichten. Oh. Damals war die Deutsche Mark noch hier, ja. Okay, okay. Also, das links, ich weiß nicht, was das mit der Frage zu tun hat. Und ich stimme da auch nicht zu, ehrlich gesagt. Yomi, Ja, was hab Oh. ich gemacht? was du geschrieben hast, links neben dran. Ach so, ja, ich bin fett im Kopf. Ich habe auch nur getestet, ob's geht. Ah, okay. Ich wollte schon sagen. Was ist denn, wenn einem so 1, 2 Zauber fehlen? Das ist nicht schlimm. Der den meisten richtig hat, kriegt die volle Punktzahl, das wollte ich sagen. Und du wirst zum Twitch-Chat gebannt, ist ja klar. Ja. Und die Toleranz zum Besten ist 3. Das heißt, wenn jemand 3 Stück nicht hat und der andere, sagen wir, der eine hat alle, sagen wir 15, dann wenn du 12 hast, hast du trotzdem die volle Punktzahl zum Beispiel. Ja. Oh. Und wenn du alle Das falsch hast, weiß dann, ich nicht, ob dann das hast du es schon hast es mit der Carpador-Karte verwirkt. Achso, der Chat hat das noch nicht mitbekommen, ne? So, Ja, der ja, Gewinner. der Chat hat nicht mitbekommen, was da für eine Karte liegt. Alter. Hier, Aber das können wir später nochmal erwähnen. Nicht jetzt, okay, machen wir können wir später. okay, können wir später machen. Später. Okay. Ich muss jetzt aber auf jeden Fall ich finde es auf jeden Fall lustig gerade. Yomi, ich kann dir einen Tipp geben. Das oberste, was du hingeschrieben hast bei dem Zauber da. Guck mal nochmal aufs Bild genau hin und dann überleg dir, ob du das wirklich hinschreibst als fehlenden Zauber. Ach so, weil das da schon ist. Ich raste aus. Sorry, aber das kann ich als Tipp geben, weil es wirklich einfach ist. Das. Ja, ich habe gedacht, ist es vielleicht eine Mumie? So, kann ja sein. Das habe ich noch nie gehört. Ja, aber das ist wieder eine lustig. Gothic 3-Frage, so, keine Ahnung. Ich habe mir den Baum schon mal angeguckt, das weiß ich noch. Also Leute, ich habe ihn mir auch schon mal angeguckt. Heute zum Beispiel. 5 Minuten. Ja. Noch 5 Minuten, Leute. Ihr habt 5 Minuten. Ey, an den beiden Bildern. An den beiden Bildern, ich saß heute über eine Stunde dran, das zu editieren. So, Was kurz hast du und knapp. gemacht? Dann bist du auf der Maus ausgerutscht. Das erste Bild, das ist, Ach so. war das schnellste. Es kommt ja noch ein Antwortbild. Ich Ja. dachte jetzt das Bild. Okay. Es kommt ja noch ein Alles gut. Also Antwortbild. der Hochkönig hat Ja, schon ja, mal ja. Klar, sehr viel. der hat im Paint jeden Zauber rausgeradiert und Genau. dann rübergemalt. Und dann neu hingemalt, genau. Hast du selbst gezeichnet, der ist sehr gut Ja. darin. Nee, ja, habe ich selbst gezeichnet, eine Stunde lang. So. Ja. Und Korrektur, es war Krita und nicht Paint. Also Ice Dancer, du willst Okay. nichts versuchen reinzuschreiben, richtig? Weil du geschrieben hast, Magie Nee. bin ich raus. Okay, Da habe ich null Wissen. okay. DJ Zocker, bist du am Schreiben nebenbei? Weil ich sehe bei dir noch nichts. DJ Zocker, hallo? Hat seinen Namen draufgeschrieben. Ja. Ich habe es geschrieben. Wie kann ich das denn abschicken? Du musst bestätigen drücken, denke Aktualisiert ich, weil ich sehe noch nichts. Rausklicken, Jetzt vielleicht? rausklicken. Ah, jetzt sehe ich sogar was, ja. Ah. Ja. Also mehr Aber ihr schreibst du wart nicht auch rein, fies. okay. Ihr habt da Zauber rausgemacht, die man fast nie benutzt. Das ist Max. Also das ich war Max, jedenfalls nicht nicht. Aber ich habe gesagt, das ist okay, das ist fein so. Okay, also DJ Zocker, du weißt doch, dass zumindest alles, was falsch ist da, was hier nicht drin ist, ist auch ein Fehler. Du darfst dann nur
3 Fehler haben, genau. Ja gut, selbst wenn du 3 Fehler hast, macht es keinen Unterschied. Würde ich jetzt sagen momentan. Okay. Haben die noch Zeit? Ihr habt noch 3 Minuten. Okay. Ich hoffe, die haben nichts vergessen. Ich würde einfach jedem empfehlen, alle Zauber richtig zu nennen. So eine Frechheit, wirklich. Wirklich. Das ist schon wieder so ein Ding, wo ich wirklich den Stift raushole. Ne? Berserk, bist du auch schon am Schreiben? zack. Berserk ist gemutet. Das Knopf fix um der Ecke. Berserk. Hier, eben. Ja, dass keinem aufgefallen ist, dass sie eigentlich einen indirekten Tipp gegeben hatte. Ist mir jetzt erst im Nachhinein aufgefallen. Na, ich habe den Chat ausgehabt, aber jetzt habe ich den Tab zugemacht und jetzt gucke ich wieder in den Chat. Wenn überhaupt, ne? Malt der Stift schon. Ich habe den Namen schon aufgeschrieben, ja, doch. Liste ist immer offen. Ne? Mhm. Ich glaube, mit malt der Stift schon meint er was anderes. Achso. Hat Berserk ein DC oder so? Kann das sein? Nee, Das sagt- er sagte, geh kurz Toilette. Also er ist gerade auf der Toilette, während wir eine Frage machen. Wahrscheinlich weiß er auch nichts weiter. Aber Das Yomi, ist- für dich somit malt der Stift schon, das heißt auch. Dass man nicht kacken war. Berserk, hast du schon angefangen mitzubeantworten Genau. oder hast du es nicht gemerkt? Nee, ich hatte gemeint, Vielleicht dass ich hilft aufgebe das und ja. einfach aufs Klo gehe und die Zeit nutze. Ah, du hast keine Ahnung. Achso, du hast aufgegeben, okay. Okay. Ja, mir fällt Noch auch eine kein Zauber Minute, ein, Leute, bin noch ich eine Minute, Leute, noch eine Minute. Ist das eine Frechheit, wirklich. Hochkönig, hast Ja, du eigentlich Gothic 3 studiert oder so? Ja, ja, doch. Hochkönig, hast du Gothic 3 Nee, studiert? Ja? eigentlich kann ich Gothic 3 am wenigsten. Trotzdem Aber sieht ich das habe sehr gut aus, wenn ich Magie-Run mich ganz gemacht irre. vor ein paar Monaten. Ah, okay. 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 Und deshalb bin ich mir zumindest bei der Beschwörungsmagie relativ sicher. Also Hochkönig quasi Gothic gespielt, aber nicht in der Müsli-Abteilung. Oh, warte, hat jedes Gothic studiert, schreibt Michel Brodkin. Michel Ja. Brodkin, du mit deinem Übersetzer, wirklich. Du mit deinem Live-Übersetzer immer hier. So, Ist das noch nicht 10 dieser Sekunden. Typ, der immer will, dass wir einen Fist-Only-Run, aber No-Hit machen? Und ja, und immer 24 Ist der Stunden das? Stream. Und 72 Ja, Stunden Stream 24er. schreibt. Das ist, Ja. der ist übrigens das Lustige ist, der ist bei mir damals vor über ein Jahr das erste Mal erschienen in meinem Stream. Auch der erste deutsche Stream hat er mit mir Russisch geschrieben. Ich konnte Russisch, hat ihn gewundert und dann ist er zu den ganzen deutschen Streamern angefangen zu gehen immer. Und hat dann immer alles live übersetzt. Nur mit mir konnte er mal Russisch dazwischen reden, wenn niemand anders im Ist Chat war. das ist ja so eine crazy Story. Ja, es ist aber die Wahrheit, das weiß ich. Der geht zu den ganzen Gothic-Streamern seitdem und live übersetzt, aber schreibt er immer auf Deutsch. Heute 24-Stunden-Stream. Man sieht es auch manchmal bei der Übersetzung, weil die Übersetzung von Google Übersetzer oder was auch immer der benutzt dafür, manchmal aber richtig scheiße ist. Ist ja absolute Legende, der Mann. Ja. Ist es auch, in der Art, auf jeden Fall. Ja. Das ist kacke. Ist besser, Mann. Irgendwann kriegt er seinen 24er. Er kriegt sein 24. Ich werde sowieso heute 72-Stunden-Quiz. Hat er geschrieben. Ja. Da müssen wir alle Quizze durchgehen. Selbst damit kommen wir nicht mal auf die 72 Stunden, glaube ich. Doch, das kriegen wir hin, gar kein Problem. Oh. Die, Ja, stimmt, die wir Zeit machen haben wir mal- auch alle. Ja, ja. Oh. Du hast ja auch keine Ja. Fragen dann mehr übrig. Ja. Dann hast du können- die Erfahrungspunkte von jeder Quest durch. Und Also, wir Leute, Ja, die ne? Zeit ist übrigens Dann- Es will noch jemand noch was verändern oder passt? Weil ich habe jetzt nichts mehr gesagt gerade eben, deswegen. Passt Also das? zur Not können wir auch noch die Quizfragen von anderen Quizmastern hier nehmen. Alles gut. Also, Leute. Alle ready? Können wir rein? Weil ich habe jetzt nicht vorher nichts gesagt, weil wir viel geredet haben. Können wir also rein, oder? Wir können Ja. rein. Ja, Also, wir haben hier die Waffen. schönen Zauberchen. Licht, Flammenschwert, Flammenwerle, Böses vernichten. Wort der Herrschaft, Beschwörungsmagie, Blitzschlag, Schrecken, Vergessen, Nacht zu Tag, Seelenwanderung. Wandlungsmagie, Tiere rufen, Schlösser öffnen, Goblin beschwören, Zeitblase, Eiswelle. Und jetzt gehen wir rein. Wir gehen zuallererst zum lieben Hochkönig rein. Er hat auch das meiste hier in der Frage.
Und wir drücken jetzt, wenn es mal funktionieren würde. Perfekt. Rein. Also, Licht ist 1 Punkt. Flammenschwert ist 2 Punkt. Flammenwerfer ist 3 Punkt. Wort der Herrschaft ist 4 Punkt, okay. 5 Punkte schon mal für Magie der Herrschaft. Tiere rufen, Goblin beschwören, Eiswelle, Es war Goblin. Schloss eröffnen, Zeit, okay, auch alles richtig 10. Blitzschlag, Schrecken, vergessen, Nacht und Tag. Er hat alle 15 richtig. Alle. Aber Unglaublich. das ist insane. Also Goblin Co-König, beschwören? du hattest recht mit dem Rückkehr des Königs. Die Herr der Ringe-Musik muss eingeblendet werden, dann auf jeden Fall. Jetzt kommen wir bei DJ Zocker vorbei. Feuersturm gibt's nicht, Flammenwelle gibt's aber. Nein. Ja, nein, auch nicht. Ja. 3 Sachen hat er richtig. Also keine Punkte. Tut mir leid. Viel zu spät. Ne? Yomi, vielleicht hast du mit Glück die Hälfte der Sachen, dann kriegst du zumindest die Nee. Hälfte der Punkte. Verwirrung, das glaube ich dir, aber das gibt's nicht als Zauber. Scheiße zu Gold. Oh, der Zauber ist OP. Nicht mal Skelette. Den gibt's auch nicht, den nicht mal Skelette. Heilung. Oh, das ist schon mal richtig. Feuerfall, nein. Alter, Eisgrenze, geil. nein. Weiß nicht. Okay, auch keine Punkte. Also Hochkönig, Ja, ja. du hast... Der Hochkönig hat sowieso so hart angesetzt, dass ihr hättet mindestens 12 Punkte gebraucht, um auch die volle zu kriegen. Und ihr hättet 6 Punkte gebraucht, um die Hälfte zu kriegen. Also crazy auf jeden Fall, was hier abging. Das war crazy. Okay, Hochkönig. Ja, keine Ahnung, wer spielte doch Gothic 3? Du bist in Führung wieder. Aber okay, es war auch eine 500er. Ja, Max, das war deine 100-500er, richtig. Hä, wo kommen denn jetzt die 1000er her? Ja, Jetzt ist wir die sind schon bei Punkte der Hälfte. verdoppelt. Jetzt sind wir bei der verdoppelten Punkt. Deswegen habe ich gesagt, Rein du- theoretisch noch nicht. Ja, das Ich ist wäre die der Hälfte. letzte Kandidat und bei Gothic 1 wäre ja noch 1 offen. Genau, Das stimmt. ist zu früh Ja, geändert. stimmt. Ja, gut, aber das kann ich Mhm. jetzt. Wir machen später bei dieser Frage dann 200 raus, einfach, wenn jemand die nimmt, okay? Dann ist es fair. Ja. Alles klar. So, also. Du bist drin, Max, erzähl. Frage der Wer ist denn jetzt nochmal dran? Eisdancer. Eisdancer. Okay, welches Leid hast du vor, über dich ergehen zu lassen? Fragen wir mal so. Und da jetzt doppelt zählt, gibt es dann auch jetzt schon Minus? Wieso Minus? Seit wann Minus im Quiz? Außer du nimmst Lemas Geldbeutel. Achso. Na, dann Aber Lemas versuchen wir es Geldbeutel nochmal. gibt auch zum Beispiel doppelte Punkte, vergesst das nicht. Aber jetzt weiter jetzt. Ja. Geht weiter. Versuchen wir es nochmal bei Gothic 2. Die letzte. 1000er. Die 1000er? Du hast noch Okay. keine 500er gewählt, richtig? Eisdancer? Nein, habe ich noch nicht. Okay. Also du sagst Gothic 2000, Jo, richtig? dann habe ich es Will hinter mir. jemand, also jetzt vergesst nicht, Leute, ja, jetzt lohnen sich die Gutscheine. Will jemand jemals Geldbeutel benutzen? Wer die Frage richtig beantwortet oder halb, kriegt die doppelten Punkte. Aber ist das denn jetzt 1000 schon oder Wir sind schon bei 1000, das ist heißt, das nur, doch, Ja, doch, ich kriegt, mach also Geld obwohl die machen, eine damit- Frage vorhin aufgedeckt wurde, zählt das jetzt als doppelt? wir haben gesagt, die Gothic 1 Weil, 200, meinte die er zählt ja auch als 200. Ja, die zählt als 200 dann auch direkt, haben wir gesagt. also wenn sie ab jemand jetzt nimmt. zählt dann alles 1000. Also nicht alles 1000, aber doppelt. Ja. Ich werf Mhm. den Geldbeutel auf den Boden. Du willst sie nutzen. Oh! Ich nehme den Geldbeutel. Okay, will jemand noch mit dem Darf ich? Geldbeutel in den Ring? Was? Ja, ich auch. Oh, nehme ihn auch. Yomi und Hochkönig. Das wird jetzt spannend. Will noch jemand den Ja. Geldbeutel in den Ring werfen? Heißt wohl nein. Wir haben 2 Geldbeutel. Wir haben 2 Leute, die Kredit bei Lehmann nehmen für diese Frage. Okay. Sehr schön. Also, Hochkönig und Yomi. Also. Einmal. Diese Frage ist so böse. Alleine, wenn der Hochkönig zu viel beantwortet, verkackt er allen anderen auch die Frage jetzt hier. Wenn er viel weiß. Aber Lehmers Geldbeutel ist drin. Lehmers Geldbeutel ist drin. Hier gibt es übrigens eine Toleranz von 5 bei der Frage. Ich werde sie gleich euch öffnen. Aber die Geldbeutel sind drin. So. So, Also. Ich Ja. lese mal vor. Ich hasse Literatur. Nennt so viele Bücher in Gothic 2 die Nacht des Rabens, wie ihr könnt. Ihr habt alle 10 Minuten Zeit. 3 falsche sind erlaubt. Auch die Bücherständer zählen und Toleranz ist 3 von der Gewinnerzahl. Also, das aber, gerade dürfte- gesagt, aber du hast jetzt gerade gesagt gehabt 5 Toleranz, ne? Du hast Ja. gerade Richtig, gesagt. 5, weil das sehr viel ist. Wir haben doch im Haus geguckt, Ja. wie viele Bücher das wirklich sind. Wir machen 5 Das- Toleranz
Und ich fange jetzt Zeit, den Countdown zu starten an. Und ihr könnt alle jetzt schön in die Whiteboards schreiben, alle Bücher, die ihr kennt. Schreibt wirklich alles, was ihr kennt. Ihr könnt auch zum Beispiel sagen, wenn es zum Beispiel eine Kategorie von Büchern Unterhose gibt, könnt ihr auch sagen, es gibt 3 Unterhosenbücher zum Beispiel oder so. Das ist jetzt einfach ein Beispiel, ohne ein Beispiel zu geben. So. Stevo sagt auch schon machbar. Ja, genau, der Stevo sagt machbar. Mhm. Achso, Und das wenn- Whiteboard, was wir jetzt schon haben? Und Wie bitte? Das Whiteboard, was wir jetzt schon haben? Genau, einfach könnt ihr wegmachen, den vorherigen Ding, den ihr drin hattet, und dann einfach das benutzen, ja. Okay. Allgemeinwissen, sagt schon Michel. Ja, ja. Ja, der Aber sagt ich immer meine, Allgemeinwissen zu allem. Eine Sache, die ich zugute habe, ich habe alle Bücher vorgelesen, die ich gefunden habe. Ja? Oh, das könnte So. dir aber sehr gut zugutekommen hier. Also du könntest hier mit... Ja, du hast den Beutel drin, also let's go, würde ich sagen. Das musst du jetzt zeigen, Ja, was du rein da. kannst. Ich mach das jetzt. Ich meine, selbst wenn du nur die halbe Punktzahl kriegst, kriegst du 1000, weil die Hälfte wird ja trotzdem verdoppelt dann. Nur wenn du weniger Ja. als die Hälfte hast, verlierst du Punkte. Das wäre schlecht. Ja. Yomi, ich erwarte jetzt von dir, dass du alle Bücher nimmst. Und wenn sie das macht, wäre krass. Also- Das wäre krass. Also, was ich jetzt nicht hinkriegen werde, ist die Bücher zu 100%. Also, ne, wenn da jetzt irgendein Kackwort nicht stimmt oder so. Also mit Inhalt und so weiter schreibst du jetzt auf? Ja, genau. Rezitieren, ne? Ja, wer kennt nicht alle Bücher auswendig im Kopf weg? Wer das nicht kennt, hat die Kontrolle über sein Leben verloren. Ja. 8 Minuten noch, Leute. Oh, guck mal, Simon hat auch gesagt. Ach, die berühmte Frage. Die Bücherei der Unterhosen, hat der Simon gesagt. Und ich habe jetzt herausgefunden, die Schweizer schreiben Unterhosen mit D. Weil er hat es mit D geschrieben und er ist Schweizer. Deswegen bin ich mir sicher, dass das so sein wird. Also ich dachte, das wären jetzt Underhosen. Underhosen, ja, doch. Die Underhosen. Ich guck mal nach, was da schon Schönes geschrieben wurde. Ich sehe bei dir niemand noch was. Oh, ich sehe bei Börsack eine Sache sogar schon. Ja, mehr wird's auch nicht, glaube ich. Überleg doch mal. Es gibt so viele, also es fallen doch Leuten bestimmt mehr als ein Buch ein. Das ist eine gut zweistellige Zahl, die es an Büchern gibt. Du hast halt auch viele Quests, die mit Büchern zusammenhängen. Ja, und dann hast du auch Eben. noch die ganzen Bücher, die du überall lesen kannst in der Spielwelt. Du gehst an dieses Ding ran, Ja, ist ein Buch. Da auch, ja. Und genau, in der Hauptquest gibt's auch, wie der Hochkönig sagt, in der Hauptquest gibt's auch schön gut Bücher noch. Genug. Muss man ja sagen dazu. Okay. Ich sag dir mal so, lieber Hochkönig, du hast ein bisschen mehr als die Hälfte bisher. Also wenn man die Zahlen zählt, von da ganz oben nach unten. Ich habe erstmal nur alle Bücher aufgeschrieben, die mir eingefallen sind. Ah, okay. Aber du meintest ja Buchständer auch noch. Ja, Da bin ich jetzt dran. Deswegen war die 1. Ah, okay, verstehe. Du hättest auch einfach in Klammern 6 machen können oder sowas dafür, ja? Wäre auch okay gewesen. Ja, okay. Ja. Die Unterhosenreihe hat einfach 6 Bücher, darum ging es halt jetzt. Unterhosen 3. Ja, das Simon hat gesagt, er kennt die in Gothic, deswegen. Drei falsch, nein, 5 Stück ist die Toleranz vom Besten. Und 3 darfst du falsch reinschreiben. Das heißt, wenn du schreibst, zum Beispiel, keine Ahnung, Bikini-Buch 1, 2, 3 und die gibt's nicht, dann zählt das nicht als Minuspunkt. Aber wenn du noch Bikini-Buch 4 erwähnst, dann wird's kritisch, ja? Dann verlierst du Punkte. Ich will immer irgendwas sagen, was es wirklich gibt, aber wenn ich dann jetzt was sagen kann, habe ich ja was gespoilert. Das wäre ja nicht gut. Man könnte theoretisch einfach Bücher aus Gothic 3 nehmen, dann würde es nicht auffallen eigentlich. Achso, und Stevo, wir hatten gesagt, also wir hatten das jetzt nicht mehr geschafft gehabt zu korrigieren. Wir hatten jetzt aber gesagt gehabt 5, nicht mehr 3. Genau, Toleranz. Aber 3 darf man nur falsch haben. Trotzdem, das bleibt so. Also, bei falsch war das geblieben. Okay. Ja, Toleranz genau, weil ist- falsch ist ja was anderes, wenn du wirklich einfach nur versuchst, irgendwelche Namen reinzumachen. Du könntest ja jetzt 10.000 verschiedene Sachen schreiben und dann 10.000 richtig haben, theoretisch. Ja. Das ist okay, aber bei Toleranz, bei mir, wenn der Hochkönig jetzt alles weiß,
Wenn er jetzt 3 weiß, genau wollte ich sagen. Wenn er alles weiß, dann wird er lieber, würde es ja schon schwer sein, überhaupt an ihn ranzukommen, zum Beispiel. Vielleicht. Je nachdem, wie viele Bücher jeder weiß. Ich weiß es ja tatsächlich noch nicht. Auch noch als Tipp, die wahre Barentia, Band 1 bis 7, das ist falsches Universum, das ist ein anderes Universum, die zählen nicht. Verstehe ich jetzt nicht, warum. Die wahre Barentia? Das ist ja Elder Scrolls. Ach so. Also ich kenne auch das Buch Alduin ist echt. Wie findet ihr das? Ist Meisterwerk. Oh, das ist geil. Jomi, ich habe mal was dazu geschrieben, weil das ist vielleicht doch mal so ein kleiner Ding. Ansporn noch mal zu überlegen. Was denn? Ich habe was dazu geschrieben bei deiner Antwort. Du hast was bei mir? Ja. Wo? In der Mitte, wenn du es mal kurz liest. In der Mitte. Ach, hier. Ja, die Nee. Ausrufezeichen. Hä? Okay, ich lade mal neu. Hä? Hä, ich sehe da gar nichts. Was? Wie? Was? Hä? Bin ich auf dem falschen Bildschirm? Ach so. bin ich nicht. Ah, Doch. hier, danke. Jetzt ist da. Okay. Ich wollte schon sagen. Wie das? Jetzt zählt das nicht mal, weißt du? Ja, So weil das eine sind ja Scheiße. wirklich keine sowas. Ich kann es ja nicht sagen, du weißt, was ich meine. Also das ist. Ja, okay. Also sagen wir es so nochmal an alle, der Tipp. Zettel zählen nicht. Nicht Zettel. Wirklich. Alles, was eine Art Buch ist. Auch die Sachen, alle Sachen im Kloster sind auch Bücher, die ihr da lesen Hey, und was könnt. ist dann die unteren 2, die ich da habe? Die gibt's wirklich, tatsächlich. Das ist jetzt das Einzige, was ich so sagen kann. Aber das, was du in der Mitte geschrieben hast, gibt's nicht. Okay. Aber apropos auf jeden Fall, die Bücher, Hier sowas da ich ja diesen Tipp gegeben habe, die Bücher im Kloster, haben nicht viele erwähnt bisher. 2 haben es erwähnt, aber der eine. Ja, 2 haben es erwähnt, tatsächlich. Nur 2 bisher, ja. Ich glaub, diese Bücher. Ja, zählt das dann auch, wenn ich reinschreibe, jetzt die Bücher im Kloster, ne? Das sind ja die, wie man auf dem Bild sieht. Einfach die Bücherstände und die haben doch keinen Namen, oder? Die haben ein Thema, du musst schon wissen, was da sein soll. Also Wenn ich du muss das weißt, Thema wissen. Ah, Ja. ich sehe, ich check. Okay. ihr müsst übrigens nicht kategorisieren Buchständer und Nicht-Buchständer. Aber ich glaube, das macht es einfach nur so hochkönig ein bisschen ordentlicher, oder? Zu machen. Ja, Weil das ist ja schon unordentlich genug, aber Ja. irgendwie musste ich ja für mich selber damit irgendwie zurechtkommen. Zurechtkommen, Was ist ja, denn- ja. Was? Warte, da Was ist gab's denn doch- eigentlich? Ja, was ist denn eigentlich, lieber Hochkönig, ja? Gehen wir mal davon aus, es gäbe ein Buch, das je nach Gilde unterschiedlich ist. Zählt das als ein Buch? Als ein Buch, weil es ja im Prinzip je nach Spieldurchlauf, ich weiß genau, welches du meinst, Ja. immer einfach ein anderer Text drin steht. Das hat einfach jemand anders dann geschrieben. Aber in der Theorie gibt es den ja nur ein einziges Mal und nicht in 3 verschiedenen Arten mit 3 Helden oder so. Sagen wir es so, genau. Ja, alles klar, dann bin ich fein. 2 Minuten, Leute, 2 Minuten. Oh, Feier. Warte, ich muss mal jetzt kurz durchzählen bei jemandem, um zu wissen, ob ich nochmal sage, vielleicht nochmal nachdenken. Die Drachen-Maika hat was angemerkt. Dein Titel, Streamtitel, steht Kriechkönig, nicht Hochkönig. Oh ja, König. Was? da wo ich es Der Kriechkönig. verändern wollte, habe ich schnell gedrückt und habe ich vertippt. Okay, aber jetzt ist der nicht mehr der Okay, der- Hichkönig. Der Kriechkönig. Das ist eine Oh, Lüge, der da steht Hichkönig. Hochkönig YouTube, ja? Also wer das sagt, der lügt, fertig. Naja, stand da nie. Stand nie Kriechkönig. Natürlich nicht. Nie gestanden worden sein. Niemand hat die Absicht, diesen Namen zu schreiben. Ja. Und wenn Hogwarts eine Waldorfschule wäre, dann wäre das dann auch der Name, dessen Name nicht getanzt werden darf. Ne? Ah ja. Durchgetanzt. Ah ja, okay. Da kommt der Report direkt, Alter. Und FF15. Oh Mann. Ich glaube, ich bin durch. Also, mir fällt nicht mehr ein. Genau, ich wollte jetzt gerade nachsehen, als die Frage gestellt wurde. Jomi, überleg bitte noch ein bisschen. Ich habe ja allein das erwähnt im Kloster. Ich weiß gar nicht, hast du jemals Magier gespielt?
Ja, Gothic 2 Dann habe ich musst jetzt du- Magier gespielt. Dann musst du wissen, was es da noch gibt, auf jeden Fall. Weil du brauchst für eine Quest alleine eine Bücherreihe. Ja. So, noch 30 Sekunden, Leute. Überleg noch mal, das ist wirklich wichtig, weil sonst hast du vielleicht 1000 Minuspunkte. Dann hast du Minuspunkte sogar. Und ich sag nur so, das ist halt nur, weil jemand wieder das sehr hoch ansetzt hier alles. Einer im Quiz gerade. Deswegen, damit du wenigstens nicht die harten Minuspunkte kriegst. Oh Mann. Ja, okay. Wie heißen die? Ich weiß es. Du musst nur das Thema wissen. Wenn du weißt, was diese Bücher alle das Thema sind, hast du schon eine volle Punktzahl gefüllt. Für War dieses. das hier? Kannst gerade nicht lesen, wo du es Irgendwie genau so? hingeschrieben hast. Ich weiß nicht. Welche. Unter dem ersten Absatz habe ich das unten mit dahin. Wenn du das meinst, nein. Hier. Ich habe mal was dazu geschrieben. Wenn es das ist, nein, das nicht. Oder meinst du Nee, oben das da drüber? Das da drüber. Genau, aber du musst natürlich trotzdem hinschreiben, wie viele das sind. Ach Mann. Aber das ist eigentlich sehr einfach. Also das ist, wenn du niemals das Ding gespielt hast, du musst nur nachdenken, was es gibt für Zauber. Und die Frage vorhin, die wir hatten. Wir hatten vorhin eine Frage, die du sogar richtig beantwortet hattest. Und da hattest du was angeben müssen. Hier. So, hier. Na? Nein, So. nicht das meine ich. Ach, scheiße. So, das ist jetzt so noch so ein Minitipp. So. Das hattest du vorhin beantwortet. So hattest du vorhin geantwortet. Habe ich rechts neben dran geschrieben. Ja. Hä, aber jetzt bin ich glaube, ich bin dumm. Ach so. Und dann. Wo waren das? Ich glaube so. Hey, jetzt habe ich was hingeschrieben, ist weg. Huch. So. Bist du dir sicher? Also ist nicht schlimm, aber trotzdem. So, Leute, aber Zeit ist abgelaufen. Okay. So. Die Frage hat jetzt ein bisschen gedauert, aber wir schauen mal. Mein Chat ist weg. Warum? Muss wieder reloaden, meine Seite. So. Deine Liste ist fertig. Schick sie mir gerne privat im Discord-Guy named Stevo. Das würde ich mir gerne ansehen. Tatsächlich interessiert mich, was du geschrieben hast. Okay. So, also. Dann I guess. Warte mal, ich nehme mal das hier raus. Ey, DJ Zocker, du hast ja doch 2 Millionen Sachen hingeschrieben. Hätte ich jetzt nicht erwartet. Crazy? Jetzt alle Bücher aus allen Gothic-Teilen. Das wär's. Alle So, Bücher drin. also wir öffnen jetzt die fertige Liste, Leute. Und wir gehen dann zuerst in den Hochkönig rein, weil er das meiste hat gleich. So, also, wir sind da. 30 verschiedene Bücher existieren in Gothic 2, je nach des Abend. Runenbücher der Feuermagie. 6 Stück. Kampftaktik, Kampfkunst, Lemers Schuldenbuch, Tagebuch des Schwarzmagier-Novizen, Tagebuch von Cornelius, Tagebuch von Choristo, Tagebuch von Engor, Tagebuch von Milton, verstaubtes Buch Almanach, auch zu suchenden Buchständer, weil den gibt es ja auch einmal, auch wenn man es nicht lesen kann. Jagd und Beute habe ich falsch geschrieben, sehe ich gerade, habe ich übersehen, 3 Stück, gibt es aber davon. Geschichten von Korenis 3, die göttliche Kraft der Gestirne 3, die Prüfung des Feuers, der Geist des Weins, Almanach des Besessenen, sind alle gleich, deswegen zählt es nur als 1, weil sie alle das gleiche drin stehen haben. Und Alchemie 3. So. Und jetzt schauen wir beim Hochkönig als erstes rein, weil er das meiste geschrieben hat. Es kann natürlich auch das meiste falsch sein, theoretisch. Aber ich weiß es jetzt nicht. Also, Max, du zählst immer die Punkte. Ich sag dir immer, was richtig ist, okay? Okay, warte mal, dann Notizblock, Stift, ich mach Strichliste. So weiter Scheiße. Also, der Hochkönig beginnt. So. Ja. Bist du ready? So, also schon mal Ich bin 2 richtig. 2 richtig? Ja. Dann hat er nochmal 6 richtig. Mhm. Habe ich das Runenbuch der Wassermagier nicht in der Liste drin? Nein, habe ich nicht. Ah, stimmt, das ist ja noch dabei. Das wurde mit. Habe ich vergessen. Also dann noch ein Punkt dafür. Also sind es 31 Bücher sogar. Hast du? Ja. Logbuch von Greg, ist das da drin? Ist das aber auch ein Buch oder ist das ein Zettel? Das ist ein Buch. Ist ja auch ein Logbuch. Ja, das stimmt, Nicht aber Log- trotzdem. und Ja, nicht okay, aber Logzettel. ist richtig, dann ist es richtig. Den habe ich auch nicht in der Liste. Ah, ich weiß, warum die Datei jetzt nicht komplett vollendet, was ich aufgeschrieben habe, sehe ich gerade. Okay, passt. Weil das Logbuch bin ich mir ziemlich sicher, dass ich das schon drin hatte.
Tagebuch von Ja, das denke Irdorat. ich nämlich auch. Das müsste Also, dabei gewesen Das sein. Tagebuch von Also Irdorat ist noch- hier als anderer Name angegeben, ist aber richtig auch. Okay. Ja. Cornelius? Ja. Also noch ein Punkt. Verstaubtes Buch? Ja, ist auch richtig. Lebers Schuldenbuch? Ist auch richtig. Francis Heuer Buch? Ist auch richtig. Ist aber wahrscheinlich auch runtergegangen in der Scheiße. Ich weiß nur, dass ich das Wassermagierbuch auf keinen Fall drin hatte. Das ist leider halt nicht, hat nicht alles reingepasst. Ist nicht alles drin. So. Göttliche Kraft der Stunde ist richtig. Heilen von Irdorat ist richtig. Geisteswein ist richtig. Einmal noch ist Besessen ist richtig. Tränken. Nicht die so beiden- schnell jetzt. Okay. Dann nochmal 2 Punkte für Tränke. Mhm. Was ist der Buchständer Die Insel? Und das Gesetz der Insel? Wo ist das? Also- Das ist das Also- Skript also- von Matteo. okay. Oder? Was? Nee, das ist ein Buchständer. Also Scheiße. die Insel erzählt, wie Korinnes aufgebaut ist, dass in der Mitte das Ja. Kloster ist Mhm, und dass es den Hof des Großbauern gibt. Und Mhm. das Gesetz der Insel, das erzählt ja, dass man nicht einfach in fremde Häuser gehen kann, glaube ich. Und auf jeden Fall endet das Gesetz der Insel mit, es gibt aber auch Leute, die sich nicht um die Gesetze scheren, vor allem Banditen und Söldner. Mhm. Also da werden so ein paar moralische Regeln aufgestellt. So wie, ich will mal jetzt kurz gucken, das habe ich noch. Das hatte ich jetzt nicht im Kopf, ist auch nicht in der Liste bei mir. Ja, aber du. Warte. Ich meine auch, es sind 2 verschiedene. Da war ich mir erst unsicher. Ich hatte das erst als Und eins. weißt du zufällig, wie die heißen? Heißen die Aber wirklich Gesetz der Insel und so? Oder heißt es was ganz anderes? Also Insel bin ich mir nicht sicher. Also Gesetz der Insel heißt es auf jeden Fall. Da bin ich ziemlich sicher. Weil das finde ich auch jetzt nicht Unterschriften bei Almanach, deswegen. Bin mir gerade Also ganz bei unsicher. Gesetz der Insel heißt es, glaube ich, es fängt an mit überall, wo Menschen aufeinandertreffen, herrschen Mhm. Regeln oder irgendwie sowas. Ja, da war was. Doch. Es müsste Ja. auf dem Schiff sein, in der Kajüte. Aber es auf kann jeden sein, dass Fall es irgendwo. anders heißt, oder? Ich Ich wüsste glaube, aber es wird nicht, auch wie gesagt, dass man keine Schafe töten darf. Ich glaube, das steht auch da drin. Ja, ich glaube, im Almanach ist das überhaupt nicht angegeben. Das war mir jetzt voll verwundert jetzt gerade. Ich finde es auch so nicht jetzt. Ist jetzt auch nicht schlimm. Also, wenn jetzt 2 Leute jetzt hier bestätigen können, dass das so ist. Ich werde jetzt nicht ins Game gucken, wo das ist. Ich denke mal, das ist fein dann, ja? Wir lassen mal die Also- beiden drin. 2 Okay, Punkte also nochmal nochmal 2 also. Punkte. Ja. Okay. Almanach von Xardas, ja. Tränke permanenter Veränderung. Ja, gibt's auch. Ja. 6 Kreise wie Runenbuch. Ja gut, das zählt aber als nicht noch mehr Punkte. Das zählt, weil sie auch als Buchstände genau dasselbe sind. Das sind ja die Bücher dann im Prinzip. Aber ist ja jetzt nicht, denke ich, nicht schlimm. Ja, genau, später. die stehen in einer Bibliothek. Ja, genau. Der Also Weg auch des noch. Der Weg des Kampfes. Ja, die Prüfung des Feuers. Ja, das habe ich extra nochmal nachgeschaut. Ob das ein Einzelbuch war. Inventarliste. Inventarliste, ist das wirklich ein Buch? Das ist der Buchständer bei Engor. Da steht Okay. drin, wie viel Zeug Ja. der in der Burg noch gefunden hat. Ah, da steht doch auch rechts Tagebuch von Engor. Ja, Und es okay, ist- das ist nur falsch hingeschrieben, ja. Und by the way, das ist alles Schrott. Jagd und Beute, 3 Alles, Stück. das was reicht. in der Inventarliste steht, ist Dreck und Schrott. Okay, 3 Punkte nochmal. Nochmal 3 Punkte? Okay. Ja. Karte des Minentals Ich ist hätte- 1 Punkt. Ich hätte noch mal eine Frage. Warte, Karte des Minentals ist aber ein Buchständer, aber es ist ja kein Buch, sondern nur die Karte, oder? Oder können wir das zählen? Ich glaube eigentlich nicht. Aber es ist ein Buchständer und deshalb habe ich es reingeschrieben. Achso, okay, aber es ist halt Also kein das, Buch. das, sondern müsste das müsste im Magierhaus sein. Ja, ich weiß, ich kenne das Buch. Ich habe es auch gesehen heute, aber ich habe mir so gedacht, ich kann das eigentlich nicht als Buch sehen. Das ist genau einfach nur die Map, eigentlich. Was ja auch nicht Ja, schlimm dann ist. streich's raus. Das Ja. ist mir egal. Ich habe einfach alle Miltons Buchstände Tagebuch aufgeschrieben, die mir ist eingefallen richtig. sind. Schreib's auf. 1 nochmal. Choristo ist auch richtig. Lohnbuch Batorus. Habe ich, glaube ich, auch nicht im Programm, aber daran erinnere ich mich tatsächlich auch. Okay. Ich habe die Jagd Wie viel Gold die ganzen Aber Schlafen- Jakener Buchständer hast du eh keine Ahnung, welche das sind und ich wüsste es jetzt auch nicht, wenn es da welche gibt. Also es gibt eins, also es gibt, die sind von Ah, die diesen jeweiligen- Steindinger. Ja, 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 Ja. wo die okay. Story erzählt wird. Ich habe das in Gollum-Stimme vorgelesen und habe sie nicht mit drin. Aber ich glaube Kacke. tatsächlich, das sind halt keine Bücher, sondern einzelne Steintafeln, die man ja nicht umblättern kann. Ich glaube, das kann man dann auch nicht zählen als Buch. Das sind ja eigentlich Steintafeln, die da so liegen, so doppelt geöffnet. Sieht aus wie ein Buch, ist es aber nicht. Man kann es ja nicht. Außer es wird in der Lore geändert im Remake, keine Ahnung, aber so ist es im Moment nicht. Okay, wie viele Punkte hat der Ja. Hochkönig bisher? So, jetzt muss ich erstmal Alle. wissen, 6 Kreise, war das jetzt richtig oder nicht? Das habe ich vorhin Ja. nicht mitbekommen. Ich habe gesagt, Ja, da gibt es sag- nicht nochmal 6 Nein, das Punkte, ist ja nicht nochmal. doppelt. Weil es vorher gezählt hat schon, die 6 Runenbücher der Feuermagie sind das. Ah, okay, dann kann ich den wieder rausnehmen. Okay, dann Genau. sind das jetzt 15, 15, 20, 25,
26, 27 für Okay. Hochkönig. Yomi, jetzt musst du So, beten. Also aber- der Hochkönig kriegt schon mal einen Punkt. Aber Alex, nochmal, bisschen langsamer und deutlicher, was richtig ist oder nicht, weil ich habe teilweise wirklich Okay, ich werde noch nicht langsamer. richtig Es tut mir verstanden leid. Hm? Bei sowas Nee, lese ich weil mir du- schnell vor. Alles Nee, nee. gut. Ja. Du warst einmal im richtigen Tempo, im vernünftigen Tempo, Ja. aber bist wieder schneller geworden. Ja, alles gut. Hm? Ja, Ja, Instant deswegen- ADHS, ihr müsst das verstehen. So. Ja, ich habe auch ADHS. ADHS. Ich bin fett Also ADHS. Runenbücher der Feuermagier 6. Das sind 6 Punkte erstmal. Was? Okay, 6 Punkte. 1, Ja. 2, 3, 4, 6. Astronomie ist 1. Mhm. Das magische Herz gibt das in Gothic 2 schon. Das müsste. Das sind Bücher, die man von Xardas kriegt, meine ich. Wenn ich nicht crazy bin im Kopf. Magische Ärzte müsste es geben, ja. Ich guck's kurz Also auf mein Handy. Punkt. Okay. Sekunde. Ich Aber habe ja ich die glaub, Seite gerade offen. Das könnte auch von irgendeinem anderen Typen verkauft werden worden sein. Irgendwie. Das kann sein, ich gucke jetzt kurz. Erz gebe ich mal ein. Erzminenanteil, nee. Also ich weiß nicht. Hochkönig, kennst du das? Vielleicht? In Gothic 2 in 1? Gothic 1. Ja, denke ich auch, dass es Gothic 1 ist. Kacke. Taschendiebstahl gibt's auch, glaube ich, nicht, oder? Oder doch? Machtvolle Kunst Magische gibt's, glaube Erz ich, auch findet- nicht. Findet man aber, glaube ich, im Mintal. Aber nicht in Gothic 2, glaube ich. Echt nicht? Ich glaube Ist nicht. bestimmt auch interessant für die Leute. Ja, gut, Kacke. Also noch ein Punkt auf jeden Fall. Ja. Göttliche Kraft der Sterne ist auch fein. Das ist Gestirn, das meint sie, wir wissen es. Ein Punkt auch dazu. Ja. Wären wir bei 9? Geheimnisse der Zauberei. Das war in Gothic 1, glaube ich, oder? Oder gibt's das auch in 2er? Ich glaube, das gibt's nur im 1er. Bin mir nicht Das sicher. magische Erz? Nein, Geheimnisse der Zauberei meine Nee. ich jetzt. Achso. Heiltränke 1, 2 passt. Es gibt halt mehrere Heiltränke, das ist fein. Das habe ich ja gesagt vorhin, dass es okay ist, wenn man das so sagt. Verwandlungstränke. Boah, das muss ich jetzt gucken. Das weiß ich jetzt nicht aus dem Kopf. Aber also ob da irgendwas mit Okay. Verwandlungstränke steht. Ich habe da 5 Bücher hingeschrieben. Doch Bei gar jedem keine einzelnen sagen wir, Verwandlungstränke in gibt's Gothic 2. Das stimmt, das gibt's ja nicht. Stimmt, Okay. ich wollte schon sagen, dann geht's nicht. Ja, Okay. Ja. Nee, dann geht's nicht. Pfeil und Bogen, Ich du hab meinst wahrscheinlich- Jagd und Beute wahrscheinlich, hättest du gemeint, oder? Mit Pfeil und Bogen. Ja. Also Ja, dafür können wir einen Punkt geben. okay. Es gibt dafür mehrere Bücher. Okay. Einen Punkt können wir dafür geben. Wie viele Punkte Dann wären hat wir sie jetzt denn? bei 12. Wie viel hat der Hochkönig 12. gehabt? Der hatte 27. Warte mal, ich schreibe mal daneben nochmal. 27. Und hier bei Yomi mache ich. Du hast so viel Stimmt. Glück, Yomi. Weil die Toleranz 5 ist, ist theoretisch 22 die Gewinnerzahl. Das heißt, du hast die Hälfte zumindest. Du verlierst schon mal keine 1000 Punkte. Ist Du das kriegst geil. dann. Du kriegst dann 1000 Punkte, so wie normal. Die Frage, wenn du sie normal beantwortest. Okay. Du hast so viel Glück. Du hast so viel Glück. Aber wir dürfen nicht vergessen, dir gleich 2000 Punkte dazu zu machen, weil es wird Minus gemacht. Weil das Programm eigentlich nicht dafür gedacht ist, dass man das macht. Ach so. Das haben wir erst seit kurzem eingeführt. So, Okay. DJ Zocker, also. Crazy. 6 Punkte einmal. Ja, 1, 2, 3, 5, 6. Göttliche Kraft, 1 Punkt. Hm? Astronomie ist doch auch nur Gothic 1, oder? Ja, magisches Herz haben wir schon gerade eben gesagt, geht nicht. Bolz und Pfeil gibt's nicht. Pfeil und Bogen kriegt er auch einen Punkt, weil sie hat ja auch einen Punkt bekommen. Schmied Ja. 1 und 2 gibt's, glaube ich, nicht, wenn ich mich nicht komplett irre. Fränkische magische Heiltrank sind 2 Punkte, nochmal 2 Punkte. Hm? Arcanum Gollum. Gibt's das in Gothic 2 schon auch noch? Ich glaube, die geben Mana, oder nicht? Nein, Arcanum Gollum ist ja in Gothic 1 das, wo man da rausfindet, wie man gegen die Golems kämpft. Ja, Ich, ja. ich weiß nur nicht, ob es in Gothic 2 das gibt. Ich glaube nicht. Da kommt Jagd dann und Gollum Beute nicht 1 mehr. und 2. Das heißt, er kriegt noch einen Punkt, weil vorhin hatten wir gesagt, dass Pfeil und Bogen das als zählt. Also ein Punkt. Okay. Das Gesetz der Insel auch noch ein Punkt. Almanach, ein Punkt. Runenrezepte, Kreise nicht, weil da oben haben wir ja schon die Bänder davon, das zählt schon. Francis Tagebuch, ja. Okay, dann sind wir fertig. Wie viel? 14. 14. Das war jetzt DJ. Hm? DJ, der kriegt also Eine dann auf jeden Fall die Hälfte der Punkte, müssen wir dann gleich machen.
Schreib Eine hin, Frage habe ich Hälfte-Punkte noch. DJ 500 und Yomi 1000 Punkte, dann wird das nicht vergessen danach, ja? Das letzte müsste auch zählen, oder? Tagebuch an sich. Weil ich hatte letztes Mal im Inventar ein Tagebuch, das hatte gar keinen. Das hieß einfach nur Tagebuch. Kann das jemand bestätigen, dass es nur Tagebuch heißt? Ja, das heißt wirklich nur Tagebuch. Dann kriegt er noch einen Punkt, also 15. Ich meine, das ist. Ich meine, das ist das von Irdorat. Dass das einfach nur Tagebuch heißt. Ja, alles gut, wenn du es bestätigen kannst, passt. Dann ein Punkt nochmal dafür. Also 15 hat er. Was keinen Unterschied in Punkten macht, aber er hat mehr richtig dann so. Okay. Ja, also Geil. 15 jetzt Wie bitte? statt 14. Ja, also 15 jetzt statt 14. Ne? Genau, und er kriegt halt 500 Punkte. Schreib dir das einfach schon mal auf. Mhm. Ja, hab ich schon. Bei Hochkönig jetzt nochmal eine Frage. Er war auch mit dem Dings Geldbeutel, ne? 2000 kriegt er dann, oder? Ja, da habe ich, aber bei ihm müssen wir nichts machen, das funktioniert automatisch, weil das Programm das so macht. Ah, Da musst du okay. nichts dazu schreiben. So, Berserk, Jagd und Beute ist 1. Das sind 7 Punkte. Ränkebrauen, da kann man noch einen Punkt geben. 8. 9. 10. Also er hat 10 genau. Mit 10 ist er da die Hälfte von 22. Nein, leider nicht. Du kriegst keine Punkte, leider, Berserk. Er hat aber 10 Punkte. Ja, Okay, Ice Dancer. 1, 2, 8. Auch 10, auch keine Punkte, leider. Okay. Eins vorbeigesegelt. Ah, ja, wirklich mit Konvoi, 1, das ist krank. Ein Punkt hat gefehlt, dass ihr was bekommen hättet. Aber es liegt auch daran, dass der Hochkönig auch so hoch ansetzt mit seinen Antworten, wenn er sowas hat. Das ist Echt ganz, mal? ganz krank. Mal zusammenreißen. Also, ich muss jetzt Yomi Sehr 2000 Punkte auswendig geben, weil sie gelernt. jetzt 1000 verliert wegen dem Programm. Verliert sie jetzt 1000, weil ich nicht anders das machen kann. So, jetzt kriegt sie 2000 Punkte. Oh. Das heißt, sie hat vorher 700.000, das heißt 1700 muss sie bekommen, okay. Weil es ist mir leichter einmal zu rechnen, als jetzt die ganze Zeit hochzuzählen, so. 1700 für sie. Und wer kriegt 500 Punkte? Hast du gehabt? Das war jetzt DJ Zocker, oder? Ja. Okay. Okay, der Hochkönig ist einfach auf 3700 Punkten. Okay. Die Rückkehr des Da Königs kommt ist eine wohl... Carpador-Karte angeflogen, ey. So, von wem war das die Frage? Jetzt nochmal? Das war jetzt Ice- von Ice Dancer und eigentlich hättest du die Ice Antworten Dancer. lesen müssen, merke ich gerade. Keine Ahnung, dann machst du jetzt nochmal Yomi. Let's go. Okay. Yomi. Ja. Du darfst die Folter jetzt aussuchen. Womit? Gothic, 1 und 2 Geogesser, 1K. Die Hattest du nicht schon Tausender. 500er Frage gewählt? Ja. Doch, hattest du, du kannst nicht. Ja, stimmt. Du hast Sie schon die hatte schon 500er eine. gewählt. Ja. Achso, ich hatte schon Ihr mal erstes eine. war Okay, das. okay. Okay. Das heißt, Okay. du darfst eine andere aussuchen. Ja. Leider habe ich heute noch keine Dann nehme Folter ich für die. dich. Also dann Steve, nehme ich dann die hättest du genauso viele 600er Punkte. Ja. Dann nehme ich die 600 Gothic 2. Gothic 12, 600er, okay. Ja. Ich will meine Waffe zurück. Ah. Wie viel Stärke braucht Feros Schwert in Gothic 2, die Nacht des Raben? Oh. Vergiss nicht, du hast noch notfalls eine Ausweichfrage. Im schlimmsten Fall, ja? Die Ja, hast du ja, noch, das stimmt. Ich versuche nur nachzudenken. Ich erinnere immer nur die Leute, weil beim letzten Quiz haben wir dann 3 Gutscheine, 3 Geschwindigkeitstränke noch übrig gehabt. Das war voll scheiße eigentlich. Und deswegen habe ich das mal erwähnt jetzt. Also ist ja Kapitel S 4. Kann dir sagen, Kapitel 4 ist es auf jeden Fall. Und Hochkönig, Ja. vielleicht kannst du einen neuen Rekord mit Punkten aufstellen heute. Vielleicht erreichst du den Rekord. Der Rekord war, glaube ich, von Xardas gewesen. Xardas LP, glaube ich. Bei mir in meinem Channel mit Quiz-Punkten. Okay, Weißt- also ich muss sagen, Der ich ist muss auch raten. übel, Und der ich, Typ. Und ich rate jetzt, weil es halt Kapitel 4 ist und ich so die Levelkurve noch weiß, ey, hier, du hast mit so und so viel Lernpunkten, glaube bei Kapitel 4, ich habe da ja auch mal so Stärke gespielt Mhm. mit den Drachenjägern. Ich glaube, das war so 50. Bist du sicher, dass du es einloggst, oder willst du lieber doch eine Ausweichfrage nehmen? Ich nehme 50. Aber du benutzt, also vergiss nicht, sie irgendwann wenigstens zu benutzen. So. Also will sie jemand Ah, klauen? nee, warte mal. Okay, Chance, ob du es noch ausweichst oder nicht. Letzte Chance jetzt. Actually, ich glaube, das stimmt. Das kommt ja trotzdem relativ spät und man ist ja in Jakan da auch gewesen. Dann packen wir noch.
Also ja auch eine glatte Zahl, ne? Dann nehme ich 80. Okay. Also du loggst ein, ja? Ja. Und? 80 Stärke werden benötigt, um diesen anzulegen. Und dieser macht unter anderem 100 Schaden. Ja, da hätte ich jetzt auch getanzt, ehrlich. Nachdem ich es dann doch richtig gehabt hätte, hätte ich jetzt auch angefangen zu tanzen. Vor allem, ich habe das falsch gehabt, ist das geil. Ich wollte schon sagen, jemand klauen, ob es jemand klaut, aber du warst schnell genug noch. Okay. Okay. Oh, fein raus. Ja, 600 Punkte in meinen Arsch, ja. Ja, Sag. Wie sieht's aus, Berserk? Ja, ich muss ja jetzt die Tausender nehmen. Ich bin der Letzte, der die, ne? Ja, du musst auf jeden Noch Fall einen keine noch nehmen Klammer. bis zum Ende, ja. Ja, Geogesser. 1000. Okay, Leute. Er tut es euch an. Jeder muss gleich einen Geogesser beantworten. Okay, let's go. Also. Jackender Fragezeichen. Wo befindet sich dieser Ort auf der Karte? Jeder kriegt jetzt gleich eine Karte von mir und kann es einzeichnen. Und sehen wir mal, wer das weiß und wissen wird. Ich muss jetzt gucken, ob das Programm nicht wieder mein Bild anzeigt. Nee, alles gut. So, Karte für Geogesser auspacken. Einmal Jacken da. Jeder kriegt von mir eine Jacken da Karten auf meinen Nacken, ja? Ich weiß es. Jeder kriegt eine Jacken da Karte auf meinen Nacken. Ich freue mich so sehr drauf. Aber eine ohne Dracheneier. Eine ohne Dracheneier. Direkt heute noch gemacht. Frisch. Druckfrisch, ja? Obwohl eine Dracheneierkarte wahrscheinlich wertvoller ist als eine normale Karte, wenn ich ehrlich bin. Aber darum geht's, glaube ich, nicht. Also, ihr habt alle eure Karte. Wo? Oh. Auf dem Whiteboard? Ja. Okay. Ah ja. Okay. Na, gucken wir mal. Ich bin mir doch Oh, ich sehr bin sicher. gespannt. Ich bin gespannt, wer da Bescheid weiß. Bin echt gespannt. Ich habe schon mal davor richtig geschrieben, weil ich wusste, Schäfer schreibt es jetzt. Ach so. Michelbrotkin, immer dasselbe mit dir. Sigdatag, ne? Übrigens, Steve, nicht schlecht, was du mir geschrieben hast. Nicht schlecht. Nicht schlecht auf jeden Ja, Fall. Stevo atmet dieses Game auch. Ja, vielleicht muss er auch mal ins Also Quiz ich- mit rein, habe ich gehört. Das muss Ja, auch mal Der rein muss, sein, der glaube muss ich. dringend ins Quiz, ja, den würde ich ja auch vorschlagen, generell, ja. Kann ich die Farbe ändern? So, dann Yomi, musst du dann Co-Moderator werden. Wenn Steve Warum? dabei ist. Gibt doch keine Zeit. Du hast keine Zeit, bist aber heute hier dabei, oder? Ja, ja. Das stimmt irgendwie nicht so. nämlich. Doch, das Ja. stimmt schon. Ich Habt ihr mach sowieso. nicht? Also ich frage ja eh immer die Leute, wo ich dann sage, oh, da hätte ich mal Bock drauf, frage ich ja immer wieder sowieso. Danach, ob man dann zusammen ein Quiz macht. Also, das ist auch nicht im Ding des Unmöglichen. Ja, und ich kann es auch verstehen. Manchmal reichen 48 Stunden am Tag einfach nicht. Ist Was? aber auch so. Ja, ich guck mal nach, ob jemand schon irgendwas reingemalt hat. Ui, da ist schon mal. Okay, Yomi, du hast schon einfach sehr, sehr auffällig hingemalt. Sehr schön. Der Auffällig? Hochkönig hat's auch Ja, richtig, das muss auf. erkennen. Hochkönig hat einfach nur einen Punkt gemalt. Hm? Ein rotes Portal So. ist also dort Was wahrscheinlich. malt oder so. ihr denn? Also bei DJ Zocker, ich sehe schon, wo er das meint, aber das sieht komisch aus. Okay, so. Ja, aber auffällig gemalt, da bei Yomi kann das immer gefährlich werden. Bei Berserk sehe ich noch nichts, glaube ich. Nee, wie viel Zeit habe ich Ich noch? habe jetzt einmal aus Versehen die Karte 3 verschoben. Ich Minuten hoffe, das noch. geht trotzdem. Alles gut, ist kein Problem. Hatte ich mal Penen auf die Karte, oder was? Nein. Also ich sehe bei Das Ice meine Dancer ich auch jetzt noch nicht. nichts. Bei Ice Dancer ist auch noch nichts. Außer ich übersehe es komplett, weil dann muss das noch deutlicher hinmalen, denke ich. Nee, ist noch nicht. Berserk, also noch 2 Minuten, Leute. Berserk hat auch noch nichts Nee, gemalt. ich habe noch Okay. nichts. Ich habe noch nichts. Nee. Aber der Rest ist schon mal sicher. Aber ich kann schon mal sagen, die restlichen 3 haben alle eine andere Antwort. Auf jeden Fall. So, Yomi, für dich so zur Aufklärung, wenn ich gefährlich sage, heißt das nicht immer versaut oder sowas. Achso, okay. Hätte er sein können, no? Hm? Ja, hätte ja sein können. Wird dich gelacht. Hochkönig. Ich guck kurz nach, Quiz. Ja, okay, das kann ich ja nebenbei kurz gucken. Interessiert mich jetzt gerade auch, ich weiß es gerade nicht aus dem Kopf. Ich weiß nur, dass er die meisten hatte, glaube ich, von jemals, von überhaupt bis. Kann auch sein, dass
doch Lord Papas ein bisschen mehr hat, aber ich gucke jetzt kurz. War im zweiten oder im ersten dabei? Ich muss jetzt gucken. Ah, der war im ersten dabei, stimmt. Musik raus. Im zweiten Quiz war er richtig wenig Punkte gehabt, der Xardas tatsächlich im zweiten. So, warte, ich schreib's dir dann dazu, mein lieber Hochkönig. So, hab's dir dazu geschrieben, circa. Weil wir mussten ein bisschen Minus rechnen, weil zwei Teilnehmer ja früher gegangen sind damals, ja. Beim ersten Quiz. Da warst du ja auch dabei, mein lieber Hochkönig. Wie du dich erinnerst. So. Mhm. Wo hast du das denn hingeschrieben? Also hat's nicht funktioniert, dann habe ich bestätigen vergessen. Ups, jetzt. Ah. So. Ich hab's vergessen zu bestätigen. Berserk hat's auch eingezeichnet. Oha. Ice Dancer hat's auch eingezeichnet. Okay, wir haben alles drin. Also, dann können wir eigentlich rein in die Olga, oder? Ja. Würde ich sagen. Ja, Attacke! Ich sag jetzt so, es gibt 3 verschiedene Antworten insgesamt. Und es gibt 2 verschiedene, die etwa an derselben Stelle sind. 3 verschiedene etwa an derselben Stelle. Okay, let's go! Einfach rein jetzt in die Olga. Also, hier unten links seht ihr, ist es. Und jetzt gehen wir einmal bei jedem mal vorbeischauen, wo was ist. So. Da gehe ich auf OBS und mache jetzt Anzeige ist raus. Anzeige ist. Also, Yomi kriegt die Punkte, das zählt für mich. Yomi kriegt... Nee, warte mal. Oh, fuck, das ist eine Kreuzung weiter rechts, was du eingemalt hast. Wir müssen den Rest ich hab vergleichen. kleine Kreuzung. Das ist, warte mal, ist es wirklich... Warte, ich muss jetzt kurz gucken. Sind das jetzt wirklich 3 Leute an... Okay, die sind alle gleich weit weg von der richtigen Antwort. Also 3 kriegen die volle Punktzahl. Ja. Ist das Berserk, Ice Dancer und Yomi. Aber nur weil es falsch ist bei jedem, ist die Antwort, ist die 3 kriegen Punkte, weil alles falsch haben. Ach so. Ja, okay. Aber ihr seid alle am nähersten, also kriegt ihr alle 3 Punkte, 1000 Punkte. So. Hochkönig, leider ist es nicht da links. Oh. Das hat keiner Was gesehen. stand da? Wie viele Punkte hatte Xardas? Ja. Ist das geil. Also Xardas LP, oder? Ja, ja, genau. Ja, hier, guck mal, also, hier ist auch DJ Zocker, der hat auch genauso gedacht. Also Hochkönig und du, ihr habt bei circa gleich gedacht, tatsächlich. Aber die richtige Ja, ich Antwort konnte das ist, auf dem Bild nicht richtig erkennen. Ich dachte, dass das ganz hinten ist dieser Ja. Aufstieg zu dieser Höhle da, wo Malcolm und Owen eigentlich sind. Nächstes Mal können Sie auch gerne das Bild erfragen. Noch. Beim letzten Quiz haben die Leute mir gesagt, schickt's mal rüber. Wenn jemand das haben will, hätte ich es ihnen geschickt. Und ihr hättet jetzt genauer gucken können fürs nächste Mal. Das ist ja okay. Das hat bloß diesmal Ist niemand crazy. gefragt, deswegen dachte ich, das war fein. Aber 1000 Punkte für sehr viele Leute. Dann machen wir mal weg damit. Weg damit. Alter, geil, wir Und sind die Geogesser-Frage losgeworden, Leute. Good job. Wieso? Da sind nur noch 3. Geschwindigkeitstrank wegnehmen. Hä? so. Ach so, die Tausender. Die Tausender. Jetzt kann sich das jemand selber aussuchen, weißt du? Aber nicht mehr allen aufzwingen. Okay, also mal, Max, dann mach weiter. So, ja, Hochkönig ist jetzt dran, ne? Mhm. Was darf ich diesmal gegen dich tun? Ja, nehmen wir doch. Gothic Lore 800. Die 800er Gothic Lore. So. So Leute, Ich würde jetzt die Frage klauen. Ich würde niemals morden, um Magier zu werden. Die Prüfung des Feuers ist uns allen bekannt. Aber wie ist es möglich, vor Argon in der Höhle der Prüfung anzukommen? Na, hä? Also Ist doch klar. es ist möglich, vor Argon in der Höhle der Prüfung anzukommen, wenn man direkt dahin geht, nicht gegen den Golem kämpft. Und es hält sich so ein Gerücht in der Gothic-Community, dass man Grimbald sprechen muss und Grimbalds Quest ablehnen muss. Das stimmt aber nicht. Man muss mit Grimbald gar nicht sprechen. Man muss einfach nur zur Höhle gehen, ohne vorher gegen den Golem zu kämpfen. Ja. Gut. Ja, ist richtig, auf jeden Fall. Ja, und das war's eigentlich. Ja.
Du musst den Golem am Leben lassen, welche du in der Quest der lebende Fels eigentlich vernichten solltest. Dann wartet Aaron auf dich vor dem Eingang der Höhle. Das Ist auch klingt sehr zu schlimm. empfehlen, mal so zu spielen, weil er einen dann immer im Gebüsch anspricht und man wegen der Kameraperspektive nicht sieht, während er spricht. Ja, Das das ist ist geil. halt lustig. Sieht man ja Das hier ist- so in etwa. Hier, so ein bisschen. Das habe ich extra so gemacht, dass es so aussieht, ja. Easy. Easy, easy, easy peasy. DJ Zocker, wie sieht's aus? Was möchtest du? Ah ja. Hm. Vergiss nicht, du hast noch Lemas Geldbeutel. Irgendwann musst du anfangen, die Punkte verdoppeln zu wollen. Das wäre ganz cool eigentlich. Was traust du dir zu? Weil damit könntest du ein bisschen aufholen. Dass du nicht der Letzte bist. Aber der du bist. damit verliert man auch. Ja. Kann Ja, man, wenn kann das- man. Ja, man kann, Ich du kannst auch nehme- eine leichte nehmen. Du könntest ja theoretisch auch sagen, oh, ich nehme jetzt die 200 Gothic 1 Frage, kriegst du 400 Punkte, hast du safe 400 Punkte, weil es einfach zu einfach ist, die 100er Fragen theoretisch. Oder du nimmst eine 400er, die ein bisschen schwerer ist und da kriegst du 800 dann. Wir testen jetzt erstmal, ob eine 100er Frage leicht ist. Ich nehme Gothic Magie 100, 200. Also die erste. Ohne Gutschein, richtig? Ja, Okay. ich muss safe sein. Ich hasse Golems. Was benötigst du, um den Feuergolem zu töten? Den Gothic 1 natürlich. Das steht da jetzt nicht. Ja, was willst du haben? Also Eisfall. Zum Beispiel, genau, du musst ja nicht mehr angeben. Das ist easy. Genau. Ja. Hier, Blitze und Eis sind die besagten Mittel dagegen laut Hakan. Wir haben auch noch eine Aufnahme vom Max, der hat noch eine Aufnahme dazu. Wenn es funktioniert, warte. Genau jetzt ich hab funktioniert es alle- nicht, wir haben es vorhin noch getestet. Sekunde. Ich sag mal schreib's so, noch ich mal. habe alle Zauber einfach einfach für die Aufnahme ausprobiert. Alle Zauber. Okay, warum wird es nicht angezeigt? Ach komm on, das war. Vorhin hat es noch so schön funktioniert und jetzt. Ja, jetzt funktioniert es, okay. Jetzt geht's Wenn du schon ab. die Aufnahme Jetzt gemacht ist hast, es können wir es ansehen. daneben. Jetzt ist Pro-Gameplay, ich kann nicht mehr. Ja, zweimal daneben der Blitz, sehr Pro-Gameplay. Hä, Da ist ist ja übrigens der Glitzerlappen. Todeshauch dabei. Er hat einfach den Todeshauch probiert, der funktioniert auch theoretisch. Ja? Was wolltest du sagen? Naja, keine Ahnung. Es gibt doch Frostfire oder irgendwie so, ne? Mhm. Ja, Das hat er das auch habe ich erwähnt. benutzt. Genau, und er hat es ja auch Ja. benutzt, hat er gesagt. Ja, Aber ja. Todeshauch geht auch, das haben wir versehentlich herausgefunden. Theoretisch wäre das Das heißt- also auch richtig, auch wenn es nicht im Buch steht. Aber Blitze wusste ich nicht tatsächlich. Ja, das steht auch im Ich- Buch ich- drin. Ich habe alle Ja. Zauber ausprobiert, einfach so um zu gucken. Außer Feuerregen, hab den ich's wollten wir eigentlich vergessen, noch ne? probieren, auch wenn wir nicht denken, dass es geht. Haben wir Also noch nicht gemacht. Feuermagie habe ich ausgelassen. Aber Ja, aber Feuerregen kann sein, weil er sehr viel Schaden macht, dass es funktioniert vielleicht, ja. Deswegen. Weil ich meine, mit Todeshaus soll ja auch nicht funktionieren. Funktioniert ja. Okay. Ich habe ausprobiert, das Aber hat so Mörder funktioniert. viel macht er eigentlich nicht. Es hat funktioniert. Ja, Aufnahme gesehen gerade. Mhm. Okay, Max. du Der bist Feuerregen, der macht nicht so Mörder viel. dran. Mhm. Aber in Zweier schon. So, Ja, da schon. Ice Dancer ist jetzt dran, ne? Mhm. Jupp. Springen So. wir zur Geogesser 600. Die Mit Lemas 600er Geldbeutel Geogesser. oder nicht? Ohne. Ohne. Du willst den gar nicht benutzen im Quiz, okay? Ja? Wenn ich Pech habe zu Gothic 1 geht, da habe ich Schwierigkeiten. Okay. Okay, SOS Fackelalarm. Wo befindet sich dieser Ort auf der Karte? Oh, ich glaube, ich weiß es. Du hast noch Bestehlungserz falscher falsch. Falls er falsch liegt, kannst du dann schauen. Und ich mache jetzt die Map für dich rein von Gothic 2. Warte, wer ist dran? Ice Dancer. Muss ich kurz Ice Dancer die Map geben. Kriegst auch eine druckfrische Map wie jeder hier bei mir. Ja, ja. Wenn es mal laden würde, aber es ladet. Okay, jetzt gut. Ah, du hast schon die Mitte eingezeichnet, ist falsch. Spaß. Weil das alte Zeichen war ja noch da kurz. So, jetzt ist dann. So, jetzt also. Ich wünsche dir viel Spaß beim Einzeichnen. Habe ich es an aus Versehen das Bild? Nein, habe ich nicht. Sehr gut. Auf so eine Karte das einzuzeichnen ist doch immer schwerer als normal eigentlich. Also, Yomi, du hast übrigens Nachricht von mir eben bekommen. Was habe ich bekommen? Von mir Eine Nachricht. Achso. Hat er gesagt. Ach so. Weil ich wollte das jetzt nicht im Dings hier. Ja, alles Klären gut, so. easy. Easy.
So, selbst wenn es so gemeint gewesen wäre, easy. Könntest du das mit mal direkt schicken? Müssen wir da mal muss ich jetzt ranzoomen. wieder raussuchen erstmal, warte. Ey, Stivo, ich kann das gerne nachher mal testen. Oder so, dann kann Shaper oder Alex das am Ende des Quiz, wenn er das auf YouTube hochlädt, nochmal anzeigen, dass das auch geht oder nicht geht. Ah, das ist das, wo ich Mit die dem Dateiname ist Feuerring. lustig. So, ich hab's gefunden. Ice Dancer, du wolltest es haben, warte. Jo. Stivo hat's versucht. Hey, Stivo macht auch mit, der hat mir das auch mal geschickt. Sehen wir mal, ob er dann recht hat, wenn wir soweit sind. Okay. Hat's mir gerade Ja. geschickt. Okay, und du hast das Bild jetzt auch, das Originalbild. Ice Dancer. Bin gespannt. Du hast noch 1 Minute Zeit, lieber Ice Dancer. Ich Sag, wenn muss du fertig gerade mehr bist. als, Achso, ja. muss mehr als raten, weil mich irritiert komplett die Fackel. Die ist halt wirklich dort und das ist die Sache. Ja, Das ist echt gut, finde ich, die Faktor. Ich finde die gut. man steht irgendwo wahrscheinlich oben drauf. Wer weiß, ich habe sie noch nie gespielt. Ah, Vielleicht ist es ja in Nordmach. ich tendiere einfach mal so ins Schwarze. Sieht man's? Ja, ne? Guck mal. Okay, also finale Antwort, richtig? Let's go, Ja. sag ich mal. Mich Also, irritiert echt die ich guck Fackel. Aber du den mir bist noch schon mal an. geil drauf. Ich gucke mir gerade nur kurz an, ob es jetzt Du wirklich bist schon da ist. geil drauf. Da ist ein Fels und ein Baum und eine Weide und du sagst, dich irritiert die Fackel. Ja, Ich gucke jetzt gerade, ob So, ich so irgendjemand... nichtssagend. Und das Einzige, was dir helfen könnte, das irritiert. Also, Ja. also, will jemand die Frage klauen, ist eher meine Frage jetzt. Ja, ich. Wer ist ich? Entschuldigung. Wer sagt, ich würde die klauen. Du willst die klauen, hast du Wenn's- einen Gutschein zu klauen? Ja, alles so. Wenn es dann soweit ist überhaupt. So, es ist soweit. Du verlierst jetzt deinen Gutschein und jetzt war's. Wo ist... Achso, da muss ich dir noch eine Karte, auch eine druckfrische Karte geben. Wäre lustig, Bitte. wenn du es auch falsch machst gleich. Das wäre auch richtig lustig. Ja, das wäre sehr lustig. Aber ich bin mir ziemlich sicher, wo es ist. Ich hoffe nur, ich zeichne es richtig ein. Alles nicht so einfach. Es lädt. Es ist geladen. Ich will nicht, dass es lädt. Ist nur, Also, du bist dran. kann ich die Karte ein bisschen weiter zu mir zoomen? Mach wie du möchtest. Deine druckfrische Karte, wenn du sie kaputt machst, selber schuld, dann ist sie nicht mehr so viel Goldstücke wert. Noch 2 Minuten, lieber Berserk. Dann kommt der nächste, der klauen will, oder? Der Spaß. Ja, ich bin soweit, ich log ein. Okay. Sieht schon besser aus. Okay. Aber wir schauen mal, ob es wirklich richtig ist. Wir öffnen jetzt zuallererst die böse Antwort hier. Es ist hier. Dann öffnen wir jetzt das Bild. Also, du hast gesagt, hier ist es neben da. Warte, ich muss gucken, ob es zu weit weg ist oder nicht. Ah, okay, da. Oh, sorry, das kann ich leider nicht werten. Weil das ist genau Ist hier, Batman. hier genau hast du hingemacht. Und hier ist es ziemlich weiter links, sogar noch über sozusagen Berg üben Wo drüber. genau war das jetzt? Hier. Man sieht es hier auf der Karte. Hier.
Also du warst schon gut in der Nähe, aber leider nicht ganz. Und auch zu weit weg, leider. Okay, also und ich zeige euch kurz Ice Dancers Antwort. Der war ein bisschen weiter oben. Aber beide nicht Ich habe richtig. bloß gesehen, von Berg zu Berg sehen, dass weit oben sein hätte müssen. Ja, alles kein Problem. Man kann nicht immer richtig liegen, oder? Nee. Absolut nicht. Nee, das geht nicht. Das wird nie gehen. Also doch, außer wenn man es so krasses übt, dass man alles auswendig weiß. Kann ja passieren, theoretisch. Okay, Yomi, du bist dran. Ich nehme. Empfehlung von mir, nimm 800 und nimm Ausweichfrage im schlimmsten Fall. Weil das sind die letzten 800 Punkte, die man kriegen kann. Glaube ich nämlich auch. Da linse ich gerade aggressiv drauf. Ja, 800er Magic. Okay. Login. Login, Ja. let's go! Belia hat die Wespen erfunden. Wie viel Schaden teilt der Insektenschwarm pro Sekunde in Gothic 2 aus? 100 Bonuspunkte, wenn du eine von den 2 Besonderheiten dieses Zaubers kennst. Der Insektenschwarm. Das ist ein, kann ich Eine noch sagen, von das den ist ein zwei Belia-Zauber. Besonderheiten. Ja, Ja. kriegt man also jetzt sogar 200 Bonuspunkte, weil die Punkte ja verdoppelt sind. Ich weiß, Stevo, ich weiß. Ich hab's gesehen oder gesehen, ja, nicht so ganz. Aber hat ja keiner gewusst. 3 Personen haben es nicht gewusst. Das hätte auch die 500er sein können, so schlimm war es anscheinend. Ich weiß es nicht. Oder hättest du es gewusst, Hochkönig, wo es ist? Vorhin das Bild vorhin. Nein, bei GeoGuessr bin ich echt schlecht. Okay. Schlimmstenfalls Ausweichfrage. Und wenn du es doch weißt, hast du halt hier 1000 Punkte Ich glaube, theoretisch. der hält doch so 5 Sekunden, 6 Sekunden. Das ist ja egal, das ist aber Irgendwie nicht so. die Besonderheit an dem Zauber. Das ist nicht die Besonderheit. Ach Mann. Theoretisch ich ist hab es auch eine Wurzelschlinge Besonderheit, natürlich, benutzt. dass es mehr Sekunden hält, aber das ist ja im Prinzip nicht Ja. das, was hier beschrieben wird als Besonderheit im Spiel. Also ich weiß noch, ich habe halt, ich weiß nicht, ich habe Wurzelschlingen benutzt. Ich glaube, Insektenschwarm habe ich auch mal ausprobiert und habe mir da die Stats durchgelesen. Mhm. Aber alles nicht so einfach, ne? Nö, einfach ist es nicht. Das ist auch eine 400 bzw. jetzt 800 Frage. Aber es bringt halt auch gut Punkte. Ja. Also ich glaube, okay. Da musst du dir Mach mal. 100% sicher sein, sonst verlierst du 800 Punkte. Vielleicht doch ausweichen im schlimmsten Fall. Also, bei Besonderheit weiß ich jetzt nicht, ne? Mhm. Muss ich sagen. Das musst du ja nicht wissen. Wenn du den Schaden wirklich weißt, richtig, kriegst du nur nicht die Bonuspunkte. Es wären 200 Bonuspunkte jetzt. Ich glaube, es waren 80 Damage. Loggst du dies ein? Ja. Ich guck kurz nach, ob ich Muss glaube. 80 Schaden sein. Ich muss ganz kurz gucken, ob ich das auch richtig im Kopf habe. Weil sonst muss ich jemandem noch die Möglichkeit geben zu klauen, wenn es wirklich falsch wäre. Ich glaube aber nicht. Ich glaube, der war auch relativ günstig. Zum Vergleich. Also sowohl Mana als auch Gold bezahlen. Ja, Sekunde, ich will nur gucken, ob ich recht. Weil es wäre blöd, wenn es jetzt doch falsch wäre. Twitchert, was sagt ihr? Nein, ich habe jetzt schon eine Antwort gegeben. Ich weiß, Ich sag ich aus weiß, Prinzip alles einfach gut. falsch. Aus Prinzip einfach falsch. Okay, Ja, eben. also, du hast tatsächlich recht, das sind 80 Schaden. Hier, die anvisierte Person, also übrigens die Besonderheit, also 80 Schaden Ja. ist richtig pro Sekunde. Die anvisierte Person überlebt zuerst mit 1 HP. Und bei 1 HP stirbt die Person trotzdem, wenn du es noch einmal castest. Also widerspricht sich die Beschreibung des Zaubers. Also du Ist überlebst das immer geil. mit 1 HP. Selbst wenn der Gegner 2 HP hat, überlebt er mit 1 HP. Auch wenn es 8 Sekunden 80 Schaden macht. Okay. 6 Sekunden meine ich. Aber wie gesagt, das ist die Besonderheit an dem Zauber. Habe ich auch ausgetestet, Krass. das war lustig. Aber auf jeden Fall, du hast die Also Punkte. das ist- Easy. Easy. Crazy. Also, dass du das genau Überhaupt wusstest, war nicht crazy. ins Blaue geraten. Dass du bist auf dem 2. Platz, das ist krass. Ja, kannst du mal sehen. Ja. Bisschen rumkacken. Also, Max. So, Berserk, du weißt, was auf dich zukommt. Ja, alles oder nichts. Mhm.
Also machst du Die jetzt Tausender darf ich jetzt nehmen, ne? Nein, die Tausender Ja. ist die letzte Frage im ganzen Quiz. Die kannst du nicht nehmen. Also, Ja. Ach so, die ist. Ach so. Ja. Okay, okay. aber trotzdem hast du die Wahl der Qual. Ne? Du könntest jetzt bei 600 Ähm. doppelt versuchen oder später bei 1000. Sobald die allerletzte Frage im Quiz ist, dann die Tausender. Und die Gothic 100er ist immer noch drin, beziehungsweise jetzt 200. Ja, stimmt, die ist auch noch drin. Ich nehme Gothic Magie 600. Gothic Magie Mit 600. Golemas Geldbeutel? Nee. Warum denn nicht? Ja, das muss ich mir für die 1000 aufsparen. Oh! Oh. Ich verstehe, Lee. Ja, er könnte theoretisch mit 1000, 2000 kriegen und dann hätte er 4200 jetzt. Okay, also er ist ein Mann. Okay, let's go. Mhm. Ich bin ein erfahrener Dieb. Wie gelangt man an den Telekinese-Zauber? Nenne 2 oder 1 für die Hälfte der Punkte. Wege, halt, das ist jetzt. Haben wir vergessen zu ändern, ja. Also, Ja, entweder hat man die Rune, beziehungsweise man geht den Magierweg ein, oder man holt sich die. Dann musst du ja sagen, bei wem man das lernt. Das ist ja auch wichtig zu wissen, wo man es kaufen kann oder so. Bei welchem Magier dann. Okay. ja, wir möchten jetzt ein ganzes Tutorial haben. Ach so. Also die So Punkte ist das, 600, okay. also 300er Frage ist ja jetzt nicht nur, ja, so geht's, oh, easy, ja. Den findet man irgendwo im Minental, genau. Ja, Im Verlauf des Spiels. Im Verlauf des Spiels. Das sehe ich auch so, ja. am besten noch, wenn man das als Geogesser hat, so die ganze Karte einmal umkreisen. Ja, irgendwo da wird's schon sein, irgendwo. Ist in Gothic. Ja, Kommt ist vor. in ein Gothic 1 bis 3, habe ich's gesehen. Zwischen Gothic 1 und 3 insgesamt, ja. Ja. Hm. Boah, Gothic 1 bin ich halt echt nicht drin, ey. Scheiße. Das ist noch eine Ausweichfrage. Wenn im schlimmsten Fall einfach Hey, ausweichen. Weg 1 ist geil. Ja. Ich bin so ehrlich und habe keine Ausweichfrage mehr, weil die habe ich vorhin bei Gothic 3 benutzt. Eigentlich. Stimmt, hast du, das steht da unten. Nee, aber hast du wirklich, okay, wenn du es hast, dann danke, dass du es sagst, wir haben es dann vergessen. Ups, ich hab's weggedrückt. Alles gut, das kann man wieder anklicken, aber dann muss ich dir das noch wegnehmen. Danke, dass du es gesagt hast. So, bei welche Frage war das? Ich hab's jetzt weggeklickt versehentlich. Das war Gothic Magie 600. Dankeschön. So, weiter. So, wie gelangt man an den Text? So, ein Weg ist das über die Spruchrolle. Die kann man sich kaufen bei Ja, das ist die Frage. Weiß ich auch nicht, noch nie Gothic gespielt. Paves. Also kannst du gerne einloggen, wenn du möchtest. Wenn du nicht möchtest, nicht natürlich. Wie du möchtest. Aber ich krieg die Hälfte der Punktzahl, wenn ich 1 mache, ne? Und nur 1 nenne. Ja, wenn du 1 richtig nennst, richtig. Ja. Ja, okay. Wenn du 2 nennst, dann kriegst du die doppelte Hälfte. Ja, 2 halbe sind auch eine ganze, ne? Ja. Dann kriegst du zweimal die Hälfte, ja. Ja, und dann kann man sich noch die Runde davon holen, glaube ich. Aber ich habe keinen Plan. Ja, ich Ja, glaub aber dann du musst ein. halt Ich wissen, glaub, wie. Okay. Ja, eben. Ich glaub dann durch den Handel mit Bal Pavis. Bin ich sicher. Also, das ist schon mal falsch. Will jemand die Frage klauen? Ihr könnt immer noch die Ja, Hälfte der ich Punkte klau kriegen, sie. selbst wenn ihr es verkackt, ja? Okay. Du möchtest klauen? Okay. Lieber Hochkönig. Also, Hochkönig, erzähl. Wo kann man die herkriegen? Also ich kann es von Balkadar kaufen oder ich krieg sie als Belohnung von Lester, wenn ich ihm die Urkunde in der Bergfestung gebe. Mhm. Oder ich kann sie bei Baal Kagan als mögliche Belohnung wählen, wenn ich das Kraut für ihn vertickt habe. Das ist sogar alles richtig. Oh Mann. Okay, also, lieber Hochkönig. Was sind 600 Punkte für dich, ja? Also, Max, lies noch Ja. gerne mal vor. Das sind jetzt nur 2 Beispiele davon. Aber der Rest war Das auch sind ein richtig. paar Beispiele. Balkadar und eine liegt in der Bergfestung. Ja, beziehungsweise bei der Lester hat er recht gehabt, ja. Okay, easy. Oh. Das sind 600 Punkte, die sich der Hochkönig reinschnabuliert hat. So. Also, Hochkönig, jetzt stelle ich dir auch wieder eine Frage. Ja, ich nehm mal diese versehentlich offene Gothic 1 jetzt 200 Frage und die Antwort ist Kronos. Du weißt es halt noch. Okay. Das hast du schnell durchgelesen vorhin, ja? Ja, was nicht ist. stimmt. Ach, scheiße. Ich habe die ganze Zeit überlegt, wie heißt der? Du kriegst aber 400 Punkte, die muss ich dir jetzt noch eins selber geben dann, okay.
Also Kronos ist der Magier auf jeden Fall, sehr Wieso? richtig. Kriegst 400 unten hier, warte. Wieso kriege ich 400? Das war ja eine 100er-Frage, die doppelt gewonnen ist. Ach, die hat trotzdem doppelt Dann krieg ich nur gezählt, 200. Frage. Okay, ja, stimmt, sorry. Ich Ja. hab's ja doppelt Ja, also das war die ja. 100er-Frage. Ja, alles gut, dann ist jetzt richtig. Tut mir leid, ich hab grad das verdoppelt, was da schon stand. Ich glaube, Hochkönig nimmt trotzdem gerne die 400. Würde, aber haben wir weggenommen, alles gut. Nö, passt schon. Ich Er bin kratzt schon fair. an Xardas, ja. Okay, also Max, du machst jetzt den nächsten Schritt. Wenn du nicht weißt, wer dran ist, Ja. Max, guck einfach unten in Twitch. Da siehst du, wer gerade grün leuchtet. Ist dran. Grün leuchten, okay. Okay, DJ-Zocker. Du weißt jetzt auch, was auf dich zukommt, ne? Die Ja, Wahl der nichts mehr. Genau, nichts mehr, was ich groß weiß. Darum. Limas Der Geld Geldbeutel sagt nicht für die- vergessen, bitte. Weil Nein, du, der kommt für die Tausender. Okay. Kommt für die Tausender. da Okay, macht der Wirt mit den Ansage. Beutel. Ja. Ja, komm, ich weiß nicht. Viel davon nehmen wir Gothic 3200. Gothic 3200. Ja. Okay. So, wer braucht schon diese Waffe? Wie viel Stärke braucht der Orkschlechter, um diesen anlegen zu können? Nie gespielt, der war glaube ich, die Anfangswaffe. Warum hast du Gothic 3 gewählt? Warte mal, wieso hast du Gothic 3 gewählt, wenn du nicht mal Gothic 3 gespielt hast? Ja, da ist ja nichts mehr über. Da waren noch Gothic Lore und Gothic Magie, oder? Nee, irgendwas Ja. war noch übrig. Gothic Law und Ja. Gothic Magie war das, ja. Ja, ich hab's ja gespielt. Ich sag mal 15. 15. Bist du dir da sicher? Ich bin der Meinung, man hatte die gleich am Anfang, oder nicht? Das ist schon Ja. richtig. Die Aussage ist auf jeden Ja. Fall richtig. Mhm. Ja, okay, wenn man. Ja, okay, 10. Weil man hat Okay. ja, man startet, glaube ich, mit 10. Ist das eine finale Stärke. Antwort? Ja. Also ich würde sagen, denk noch mal scharf drüber nach. Ich weiß halt nicht, Tja. mit welcher Stärke man da startet. Alles gut, wenn du wirklich gar keine Ahnung hast, dann kann auch jemand die Frage klauen. Ich Ja. weiß dir die Frage klauen. Okay. Jungi. Ich Erzähl. habe mich oft genug in Gothic 3 aufgeregt, wie beschissen das Kampfsystem ist. Und ich habe sehr oft diese scheiß Intro-Sequenz gespielt. Und ich glaube, man fängt mit 100 Stärke an. Man braucht 100 Stärke. Um Also, diese ich würde mal sagen, Dreckswaffe ich zu krieg schon mal tragen. Punkte und. Max, lies 100 vor. Stärke. Ja, genau. Ja. Ja, 100 Stärke benötigt der Orkschlechter, um diesen anzulegen. Easy peasy. Einfach Macherin. Mhm. So. Muss ich mal wieder spielen, du. Also, Ice Dancer. 6 Wie sieht's aus, Ice Dancer? GeoGuessr 200. Du liebst Geogesser, oder? ja, nur noch. Irgendwo nur muss noch man ja mal Glück Geogesser. haben wieder. Also, ist der Schläfertempel ein Matratzenladen? Wo befindet sich der Schläfertempel auf der Karte? Alter, okay. Wer guckt auf die Scheißkarte, wenn er in dem Scheißraum ist? Du kriegst eine druckfrische Gothic 1 Karte, mein Lieber. Weißt du, ich gebe ihm eine druckfrische Gothic 1 Karte. Was macht der? Der malt so voll was drauf. Ist voll, ich finde ich echt respektlos. Eis ist wieder weg. Frech einfach. Ja. Das ist geil. Eisdänzer malen Karte fertig. Achso, neue Quizfrage. Mal alles rundherum, was es an Gothic gibt. An Map. Schläfertempel ist, wo Karten nicht bemalt. Der Schläfertempel ist da auf der Map. Ich hoffe, die Karte, die er dann von mir bekommt, die bemalt er nicht. Wenn er die gewinnen sollte. Oh weia. Ich find's ja eh krass, was du so auf der Straße findest, was wir später erwähnen werden. Auf der Straße. Einfach so auf der Straße gefunden. Alter, wenn ich da was höre, ich krieg schon, ey. Ich krieg einen, ey. Also, Ice Dancer, mach weiter, los, überleg. Ja, normalerweise findest du auf der Straße so dreckiges Dönerpapier oder Eisstiele oder Kippen. Ja, aber Max, Und er findet Pokémon-Karten. für 2. Okay, pst. Ja, weiter. Katze. Du hast noch 1 Minute, mein lieber Eis. Alter, es ist einfach eine Flausch. Wie es flauscht.
Also Jetzt Eis. ist Zieht sich immer auch noch auf die das eine Tastatur, Bein weil geht. die warm ist? Okay, da. Nö. Weil Katze mache ich jetzt Katzenohren. Gucken. Da kennt man ob auch es so aus meinen einigermaßen Streams. war. Kennt man Alter, ja Also, auch aus- Ice Dancer, du hast es 1 gezeichnet. Und ich würde Ich jetzt habe mal an der sagen, Stelle das nie ist, auf der Map geguckt. also du hast auf jeden Fall circa recht und das ist fein, das passt, weil es ja wirklich scheiße ist wegen der Karte, wie es wirklich ist. Aber das ist in etwa das Gleiche. Wenn nicht sogar, Wow, ja, ich ein bisschen sehe da passt. gar nichts. Perfekt. Also der hat den roten da gezeigt, dieses rote Zeichen da, das ist das, was er gemalt hat hier. Das Links rote unten, da hat er's. Links unten. Ah, da! Ja, okay, ja, gut, hätte ich nämlich auch so geraten, weil Das du passt läufst ja auf da jeden rein Fall. und es geht Ja. ja dann in die Tiefe und dann, ja, da gibt's ja nichts mehr. Genau, das ist ja Passi und easy peasy. Easy Ja. peasy. So. Okay. Dann hat er das geschafft. Ui. Dann geht's jetzt zur nächsten Frage. Max. Also, Yomi. Ja, Jetzt hast du mich wieder an der Backe. Hast du gerade Yumi ist das gesagt? toll. Nee, mach weiter, Ja, alles gut. Ist auch Yomi dran, oder? Die ist so Nein, grün Yomi. markiert. Ja, Yomi. Ich habe verstanden, Yumi, dass du Yumi gesagt hast, deswegen. Hm? Okay. Omi? Ja. Alles gut, mach einfach weiter. Passt. Also Yomi. Jetzt hast du mich halt wieder an der Backe. Und du hast auch wieder mal die Wahl der Qual. Mhm. Für welche Qual entscheidest du dich? Ich will wieder Lore. Ja, die Githik 400er Lore. Die Du hast ja noch eine 400er Ausweichfrage Lore. im schlimmsten Fall, also. Ja. So, One versus All. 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 Aal. Ja, Aal. Aal wird mit AA geschrieben, habe ich gehört. Mit Okay, AA? weiter. Nicht So. mit Pipi? Okay. Wessen Armbrust musst du in Gothic 2, die Nacht des Raben, im Minental beschaffen? Und wer gibt dir diesen Auftrag? Scheiße. Okay, warte Das ist eine mal. Ausweichfrage, schlimmstenfalls, wie gesagt. Ja, da gibt's ja. Hm. Gibt's überhaupt mehrere Armbrüste? Oh, Brüste. Ne, es gibt nur die eine. Ja, ne? Oh. In allen Gothic-Teilen gibt es nur die eine. Ach so. Ja, doch. Okay, Ausweichfrage. Okay. Okay. Also erstmal kannst du die Antwort vorlesen. Sein Graf gehörte diese Armbrust und Uda gab dir den Auftrag. Junge, diese Namen. Die Paladine haben Ja. halt komische Namen, ja. Hm. Also Das eine stimmt Zahl wohl. zwischen 1 und 4. Wähle dein Pech. 4. Vier. Achso, 4, okay. Okay, ja. Welcher Gothic-Fan braucht schon eine Karte? Wer ist der Kartenzeichner in Khorinis? Der heißt, Junge. Den trifft man einmal und nie wieder Namen. gefühlt. Was? Ja, eben. Nee, du gehst tatsächlich ein paar Mal zu dem hin, weil der später nochmal mit dir redet über irgendwas. Mhm. Wisst ihr, wie ich meine? Ja, okay, aber wer ist es? Und wir sehen Katzen beim zweiten, okay, aber. Mhm. Das ist süß auf jeden Fall. Hieß der nicht irgendwas? Da ist. Ja. Also Michel Brodkin, der Live-Übersetzer-Mann, hat geschrieben, einfach den Namen sagen. Das ist- Das, glaub, das das schaffst du ist- wohl. Hieß der Bengor? Nein, nicht ganz. Ich kann dir nur einen Tipp geben, dass B auf jeden Fall richtig ist, aber mehr kann ich dir nicht dazu sagen. Scheiße. Das B ist richtig. Das ist ja, mehr kann ich nicht dazu sagen. Er ist zumindest nicht Benker. Es ist nicht Ibrahim. Ich Sondern habe gerade Brahim. gesagt, dass B richtig ist, also kannst du jetzt 1 und 1 zusammenfügen, das ist. Dann ist es, ja, und es ist Brahim. Ja, und das ist auch richtig tatsächlich. Ja, Brahim ist die gesuchte Person. Deswegen sage ich nicht Ibrahim. Ist das geil? Ne, Ja. So nämlich. Das ist kacke. Ist nicht B. Ibrahim. Also, mein lieber Börser, wie Geil. sieht's aus? Du hast jetzt eine Katze, das ist unfairer Tippgeber da, ja? Die weiß besser Gothic Bescheid als du wahrscheinlich. Ja, deswegen nehme ich noch Gothic 3. 400. Oh. Der ist crazy, der ist crazy. Der ist brutal, der ist einfach Gigachat jetzt. Die wird das jetzt beantworten. Wir sind gut versorgt.
Nenne 3 weitere Farbtiere, die das erste Mal in Gothic 3 gegeben hatte. Dieses erstmal Huhn, Schwein, Das weiß ich 100%, Alter. Das ist geil. Ja. Huhn, Schwein und Kuh. Das ist richtig. Ach so, ich dachte die Namen von denen. Hier sind Weil 3 eine Beispiele. Ziege Schweine, heißt- Küken. Ja, das hat Eine mir auch Ziege alles heißt meine doch Katze Liesen. zugeflüstert. Sie ist Aber es war eine Abenteuer, Gothic weißt 3 Frage. Du hast nur kurz nicht zugehört am Anfang. Achso. Ja, alles Das gut, kann- aber an sich Lies ist Okay. richtig, ja. Hast schon recht. Obwohl, sollen wir Ja, Kuh ja. richtig dazu zählen, weil Milchkuh? Auf Natürlich! So, warte, wo ist die Milchkühe Nicht Spaß. sind nur da, weil du die dann töten musst. Sonst gibt's auch Kühe. Okay. Stimmt, ja. Irgendwie Kack-Quest und so, ne? Mhm. Max, So. let's go. Der hochwohlgeborene Hochkönig. Welche Folter darf es diesmal sein? Ich nehme GeoGuessr 400 und den Trank der Geschwindigkeit. Was? Was? Trank der Willst Geschwindigkeit. du nicht einmal hingucken, Ach so. bevor? Nee, GeoGuessr ist blöd. Ich würde nochmal nachdenken, ob du das nicht wirklich einzeichnen kannst. Ja, okay, Also das erzähl- liest sich auch. Ja, könnte ich jetzt tatsächlich, aber ich will die Ausweichfrage. Okay. Ist doch die okay. letzte Runde. Ich will den Joker verbraten. Also, okay, ja, dann. Und ich wette, die kann 1 ich und jetzt. 3, 1 bis 3. Nimm mal gleich die 1. Boah, ich schneide echt viel besser ab, als ich dachte. Holy fuck. Ich liebe Kronstöckel zum Oh mein Gott! Das ist die Voraussetzung, Sorry. um im ersten erreichbaren Steinkreis ein Kronstöckel Alex, zu Warte, finden. Alex, warte. weißt du noch? Ja, das war in deinem bei deinem Alex, Gothic weißt du Let's Play, noch? wo ich dabei war. Wo genau die Frage kriegst du jetzt. Das ist so gut. Das Und ist ich hab dir da noch reingeredet, du wolltest es selber sagen. Ich weiß es noch, ich hab dir noch reingeredet. Und hab dann gesagt, das ist so. Das so, ist so. Schicksal, mein Freund. Das ist Schicksal. Das ist wirklich, also mehr random hätte das nicht sein können gerade. Ehrlich nicht. Mach weiter, ich hab dir schon die Punkte gegeben, aber egal, erzähl. Ja, also, das ist der Kronstöckel da bei einem Steinkreis, also bei dem Steinkreis bei Lobertshof. Und der Kronstöckel spawnt erst, nachdem man mit Zuris vom Marktplatz gesprochen hat und diesen gefragt hat, ob Konstantino schon mal erwähnt hat, wo man Kronstöckel findet. Erst War genau Erst das, was wir dann, gewählt hatten. erst dann spawnt dieser Kronstöckel. Oh Mann, das ist doch nicht zu Und glauben. ich hab war, vorhin auch und ich war noch. gerade ein bisschen. Ja? Und ich war gerade ein bisschen verwirrt, weil mein Sohn reingekommen ist und bei mir auf den Schoß geklettert ist. Kannst du Genau. auch mal Hallo sagen, Leo? Hallo. Servus. Hallo. Also der liebe Max, den habe ich das vorhin noch gesagt, dass der Hochkönig genau das gehabt hat im Quiz, mit mir in dem Let's Play. Und genau das kommt jetzt auch noch. Ja, Schicksal, sage ich nur, Schicksal. Ja. Du musst Zuris fragen, wo Konstantin seine Pflanzen sucht. Unter anderem erzählt er dir, dann, dass die Kronstücke in der Nähe von Steinkreisen wachsen. Ich habe ihn Das mal ist aber bei sagen hören, mir auch gewesen. dass das Zeug in der Nähe von Steinkreisen wächst. Was meintest du? Das ist exakt bei mir auch gewesen. Ich habe auch den Kronstöckel nicht gekriegt, Mhm. nicht gefunden. Dann erst sprichst du den an, dann spawn. Ja, doch. Ja, Mhm. da geht's euch nicht allein so. Apropos, eigentlich so war eine eigentlich Max Scheiße. da dran. Max liest die Zielfrage vor und ich mache die letzte Frage danach. Von den normalen Fragen. Okay. Vor allem aber bei der vorigen Frage auch noch, von dir war das ja auch ein kleiner Seitenhieb an mich, soweit ich die ganzen Kronstöckel in meinen ersten Run gefressen habe. Ja, stimmt, wir haben das gar nicht Ich will- vorgelesen. Warte, das müssen wir kurz vorlesen. Warte mal, wo ist das jetzt nochmal? Welche Frage war das? Das war die bei GeoGuessr. Nee, das war doch bei Sing hier, das hier, aber, oder? Ah, genau. Ich So, liebe Kronstücke zum ich lieb- Frühstück, das war wegen dir, stimmt, ja, ja. Genau. Einfach so ein kleiner Seitenhieb an mich. So. Ja, das war ein lustiger okay. Witz, hab ich mir gedacht. So. Jo, Okay. okay, DJ Zocker. Also DJ Zocker, Ja. es gibt noch 2 Fragen, nicht nur eine. Du kannst jetzt weil wir haben letzten Quiz herausgefunden, es gibt eine Frage zu wenig. Du darfst jetzt entweder eine Ausweichfrage nehmen oder die 200er Gothic Lore. Eins von beiden jetzt. Weil es gibt, Ja, weil die sonst Lore- wäre es die unfair Lore. gegenüber dem Ice Dancer am Ende. Das haben wir letzten Quiz von ein paar in Kommentaren gehabt. Und dann so, stimmt, eine Frage zu wenig. Für 25 Fragen bräuchte man. Es sind aber 24 nur. Ja. So, Ja. Ja, ich nehme die 200 Gothic Lore. okay. Okay, die 200 Gothic Lore. So, Oh mein die Gott, das ist eine dumme ultimative- Frage. Die ultimative Frage der Fragen der Fragen. Wie heißt die verurteilte Hauptfigur, die du in Gothic 1 bis 3 spielst? Das Am ist besten jetzt noch mit zu Vor-, einfach. Zu- und Beinamen. Hä? Das ist von Nick Jeder die weiß Frage das. übrigens, glaube ich sogar. Oder von Brom, ich weiß es nicht mehr. Aber eine von beiden auf jeden Fall.
Ich kann die Naja. Frage nicht mal klauen, ey. Warte. Ich? Er müsste ich heißen. Und weiter? Doch nicht die Cheat. Einfach nur. Also komm jetzt. Nicht die Cheat. Der Name. Nicht Ja, okay, Cheat-Antwort. ja, okay, dann der namenlose Held. Dankeschön. Obwohl in der Das ist- ersten war, glaube ich, noch nicht die Rede von. Er wurde ja erst zum Held im zweiten. Da steht 1 bis Das ist 3. denn- by the Aber way. ja. Das ist der namenlose Held. Wenn du das nicht wusstest, geh in die Ecke und schäm dich. Alternativ Ja. kann man ihn auch einfach neu hier nennen. Ist Also ich auch nenne ihn auch Spaß gerne gemacht, Hiro-chan. Hiro-chan. Uwu. Nee, Hiro-chan. Ufu, okay, ja. Uwu. Also, bevor jetzt die Tausender-Frage kommt, kommt jetzt noch eine Ausweichfrage für Ice Dancer. Welche Ausweichfrage möchtest du? 1 oder 2? 1. 1, sagt er. Okay. Wer soll sich das merken? Der liebe Karl kann dir Stärke beibringen. Und was ist seine Grenze? Toleranz ist 10. Karl. Den siehst du auch auf dem Bild übrigens. Das ist sein Profilbild auf Ja. Tinder. Ja. Ist das jetzt Gothic 1 oder 2, ne? Keine Ahnung, guck dir sein Tinderbild an. Da sieht man da, wo er herkommt. Also für mich sieht das- 200 war das. Ich glaube, es ist Gothic 7. Oder es könnte auch 200. Arcadia sein. Nein, Spaß. Ocker. Götterdämmerung. Jethik Ocker. Ah. Dingstanks. 200. 200 Bis ist die Grenze. 200. Oh mein Gott, der hat einfach die maximale Grenze. Willst du das klauen, DJ Zocker? Du hast eigentlich nur noch. Also, wenn du es nicht klaust, wirst du deinen Gutschein einfach verbraten. Aber du kannst es versuchen zu klauen und zu beantworten. Dann ist du, mit Glück kriegst du die Punkte, theoretisch. Das sind 400 Punkte, die du dafür kriegst. Ja, wäre meine einzige Wahl, ne? Ja, dann klaue ich. Okay, du hast geklaut. Also, was sagst du? Was ist die Zahl? Weil er hat gerade 200 gesagt. Das ist die höchste Zahl, die du im Spiel lernen kannst. Ja. So? 150. Weil ich weiß es auch. Ich weiß, man Das ist ja kann beides. sehr weit Also, bei ihm lernen, aber. Ist ja kein Problem, ist beide. Warte mal, ich habe aber ihm keine Möglichkeit gegeben. Nee, doch, er hat noch einen Geschwindigkeitsdrang. Also, sorry, ihr habt eh beide falsch, ist ja nicht schlimm. Also, die Antwort wäre 120. Ups, ich hab's weggeklickt. Das wollte ich nicht. Doch, ich finde das schon schlimm. 120, so. Mit Ü. Er hat aber noch einen Ausweichtrank gehabt. Ice Dancer, willst du noch einen Ausweichtrank nochmal versuchen, die andere Frage zu beantworten? Weil Können wir das wäre machen. unfair, wenn ich das nicht sage. Was? Können wir machen. Okay, also. Kann man das essen? Wer oder was ist der Dreifinger-Kurgo? Noch nie gehört. Also, aber du warst stets bemüht, oder? In der Frage jetzt. Du hast ja versucht, aber es ist besser zu versuchen als gar nicht. Ja. Damit es ich aber hab's fair echt noch nie bleibt, darf gehört. er da, wenn es der DJ Zocker weiß, kann er das trotzdem ihm mit sagen, weil er den Bestechungserz ja benutzt hatte dafür. Weißt du das, DJ Zocker? Der Dreifingerkurve. Ne. Ich weiß es. Ich sage jetzt einfach eine Piratenlegende. Nein, Aber nein. wird wahrscheinlich. Okay. Also, Darf ich's? dafür gibt es darf ein ich Video. sagen? Kannst gern sagen, dann mache ich das Video danach an, kurz. Okay. Das ist ein Templer aus dem Sumpflager, der dir die Quest gibt, Minecrawler zu töten. Oder Templer, ne? Nee. Vom Sumpflager. Nicht ganz. Nicht? Der gibt ja keine Quest, den gibt's gar nicht mehr. Der ist vermutlich draufgegangen. Aber ein Templer in der Mine erzählt ja über Scheiße. Dreifinger-Korgur. Ja, fast. Ist ja nicht schlimm, wir hatten ja eh kein Ding. Aber wir Hast können ja du kurz ein Video eigentlich noch abspielen. Dreifinger-Korgur, den Crawlerjäger, kennengelernt? Ah, das Video okay. sieht man perfekt. Also, ihr könnt ja kurz gucken. Crazy, okay. Und ein normaler Diese Templer, Animationen, die namenloser hören immer nie Templer auf. eigentlich. Geh lieber zurück ins Lager, da bist du sicher. Warum jagt ihr die Crawler? Wegen ihren Zangen. Sie enthalten ein wertvolles Sekret. Was für ein Sekret? Ein Gift. Nur unser Guru Kurkalom weiß, wie man daraus Tränke brauen kann. Ja. Wie kann ich in meinen Crawlern die Zangen entfernen? Das ist ein Vorgang, der nicht so einfach ist. Ich kann dir das beibringen. Kannst du mir das Zangenrausschneiden beibringen? Du musst erst einen tiefen Schnitt in das Fleisch machen. Sei vorsichtig, dass du nicht die Zange Baby, erwischst. I Triffst du love sie, you. setzt das Oh, Sekret Entschuldigung. aus. Das ist bestimmt ziemlich schmerzhaft. Und wie? Hast du eigentlich noch Dreifinger-Kargur, den Crawlerjäger, kennengelernt? Ach nein, das war vor deiner Zeit. Nun, also weiter. Drei Finger. Fertig. Ja. Sehr schön. Phoenix Gothic 1, so bin ich eh komplett raus. Und jetzt nochmal die Antwort zum Chat. Drachen Maika.
Also, der konnte nicht nehmen, weil jeder muss eine einzige Frage 500 wählen. Hat jeder schon gemacht. Und das ist die letzte Frage im Quiz. Die muss jetzt jeder auch nochmal beantworten, damit es fair ist und niemand Punkte verliert. Und ja, ich würde mal sagen, Max, du darfst jetzt die letzte Frage machen, weil ich war gerade eben ja dran. Let's go. Ja. Ach, Okay. das ist die Frage. Ausgerechnet die. Kopfschmerzen ohne Ende. Heute geht es um den guten alten Core Anga. Er stellt sich allen Gegnern auf dem Bild. Wie immer bekommt ihr die Stats und die Waffe zur Verfügung. Und ihr schätzt, wie viele Hits der liebe Core Anga braucht. Toleranz ist je nach gebrauchtem Hits anders. Also, ich zeige euch jetzt noch kurz die Stats von dem Lieben. 85 ist Stärke, das 105 klein. Schaden. Kenner oder nix. Seine Schreibt euch Waffe, ist erst mal- übrigens der rote Wind mit 105 Schaden. Schreibt euch einfach kurz auf, 80 Stärke, 85 Stärke hat der liebe Anga. Okay, warte. Schreibt es euch einfach auf und danach. 85 Stärke. Und dann sage ich, wie viel Schaden die Waffe noch macht. Ja? Der rote Wind macht 105 Schaden, das ist seine Waffe. Weil danach mache ich das alte Bild wieder hin, dann könnt ihr überlegen, wie viele Hits. Dafür gibt es dann auch 5 Minuten wieder. So, habt ihr alle? Braucht noch jemand die Stärke oder was? Oder habt ihr alle die aufgeschrieben? Stärke 85, 105 Waffenschaden war das, ne? 0% Crit-Chance ist natürlich. Was hast du gesagt? 0% Ja, Crit-Chance. sieht man ja hier. Alle NPCs im Gothic haben tatsächlich 0% Crit-Chance, lustigerweise. In Gothic 1 meine ich. Ja. Sagt mir, wenn ihr ready seid, weil dann mache ich das jetzt wieder auch zu den Monstern, dass ihr die Monster beurteilen könnt und die Zeit starten kann. Kann ich also umschalten? Oder braucht noch jemand was? Passt? Oder kann ich die Zeit starten? Also, wie war das? Er muss die Viecher killen. Genau, er muss jedes von Nicht den Dingern tanken. bekämpfen und killen, genau. Wie viele Schläge er braucht. Okay. Zum Beispiel für eine Fleischwanze, die jetzt nicht dabei ist, würde er einen Schlag brauchen. Dann schreibst du einen Hit, Ja. zum Beispiel. Genau. Okay, dann darf ich aber jetzt schon auch mein Notizbuch rausholen und rechnen. In Whiteboard kannst du gerne alles reinmachen. Du kannst gerne auch rechnen, wenn du möchtest, wenn du es kannst. Kein Problem. Okay. Ich hatte noch nie in einem Quiz jemanden, der alles richtig hatte davon. Von solchen Fragen meine ich jetzt. Von mir fällt erst jetzt auf, dass da Kampfkraft und Wendigkeit steht. Ja, das ist ja auch ein lustiges Bild, ja. Schlussverkauf. Ist das ein Gothic 2 Goblin? Das kann sein, dass ich kein anderes Bild hatte, aber der Gothic 1 Goblin ist gemeint. Der Gothic 1 schwarze Goblin ist gemeint. Und übrigens ist das junger Troll, kein Okay. großer Troll, ja? Der ist extra so Das ist klein, weil er ein junger Troll okay. ist. Damit alle bitte noch Bescheid wissen. Ein junger Troll, weil er ist so klein, deswegen ist er nicht so groß, ja? Achso. Er ist so klein, deswegen ist er nicht so groß. Ja, das ist eine gute Aussage, ja? Die Wahrheit zumindest. Wie nah dran dürfen wir sein? Oder wie ist das? Der am nächsten ist die Gewinnerzahl. Und je nachdem, welches Monster, gibt es auch eine andere Toleranz dafür. Ist das okay. Mhm. Ja, wie heißt es so schön? Reden ist Schweigen, Silber ist Gold. Ja. Nur noch Ich rechnen. mach mal alle Maps von euch weg, die habt ihr eh alle gekritzelt schon, ja? Also echt. Ja. Stimmt, wo ist meine Map? So. Hier ist meine Map. Wie viel Zeit haben wir? 5 Minuten. Ich starte jetzt. Ich habe noch nicht gestartet, also hat ihr noch einige Okay. Zeit hier. Ja. Okay, 5 Minuten, dann würde ich einmal kurz zur Toilette rennen, wenn das in Ordnung ist. Machst du gar nichts, oder was? Hm? Achso, Max, das Ich? bist du, Entschuldigung. Ja, nee, geh auf Toilette, kein Problem, Entschuldigung. Ich war gerade. Ja, ich kann das auch gerne beantworten, ist kein Problem. Du hattest dich schon falsch, ich habe dich schon mal gefragt heute vorhin. Ich sag nur schwarzer Goblin 40 Hits, ja? Also Leute, ich kann euch eins sagen, 40 Hits ist es nicht bei. Das habe ich jetzt schon gespoilert, ja? Bei Goblin. Jetzt so alle so, scheiße, jetzt kann ich wieder wegmachen. Ich guck mal nach, was es schon so Schönes gibt. Okay, Ja, ich muss mir das nochmal angucken, ob mir das so gefällt. ich gucke mir gerade an. Hier gibt es wirklich jemanden, der rechnet, okay? Weißt du denn wirklich das Leben auswendig von den Personen, Yomi? Wirklich? Ich schätze. Ich Okay, schätze. das ist crazy. Also Eins ist auf jeden ungefähr. Fall Es hat ja damit was zu tun. Also ungefähr den Damage kenne ich, weil ich bei meinem Mage Run musste ich mir ungefähr merken, wie viel Leben die Spinner hatten, damit ich mit meinem Mana hinkomme. Ah, Weißt du? ja, Warte, nicht mal, schlecht, nicht Sinn. schlecht.
vergiss nicht, dass die Monster aber auch immer Verteidigung haben. Das heißt, du musst trotzdem das auch mit beeinrichten. Ach Mann. Eine Frage, warum steht da Blutfliege? War da keine? Guck doch auf dem Bild. Achso. Ich bin da rausgegangen. Ja, Und Goblin-Schamane haben wir da auch keinen. Kacke. Es gibt in Gothic 1 noch nicht mal einen Goblin-Schaman, auch nicht in Gothic 2. Ja, stimmt. Das gibt's nur in Mods. Habe ich schon in vielen Mods gesehen. Auch in der Mod, die ich jetzt spiele, gerade Okay. im Moment, die Dirty Swarm, da gibt's auch Schamanen. Er ist ein normaler Goblin. Ja, keine Ahnung. Schwarzer Goblin ist das, was auf dem Bild ist. Die sind stärker als die normalen Goblins, kann ich zumindest sagen. Ja, doch, Und die Norschak eine ist Person doch in der Schamane. Mitte. Weiß jemand, wer die Person in der Mitte ist? Ich denke schon eigentlich. Die ist auch wirklich in Gothic 1 so angezogen. Weiß jemand, wer Das das ist ist? Bartolo. Richtig. Ist das. Bartolo. Ja, stimmt. Ja, aber Ich hätte ja sein bin können, dass jemand nicht weiß. Bartolo. Ja. Also Bartolo auch nicht vergessen, Leute zu berechnen. Und den ganz hinten, den kennt doch wohl jeder, oder? Das ist, Das ist dumm. Frage ist, wollen wir den kennen? Matt? Ja. Und eine andere Frage, warum steht bei dir Ork-Elite? Ja. Schwarzer Goblin ist es übrigens, aber ist ja eigentlich egal, was da steht. Weil ich mir das herleiten muss irgendwie. Ach so, okay, alles. Ach so, dann du kannst natürlich drauf lassen. Ich Wenn es dir nicht leichter alle fällt, auswendig. natürlich. Ich weiß nur, ja. Aber Gothic 1 Hochkönig, hat tatsächlich einen Schaman. Apropos, da bin ich Geldbeutel. wieder. Berserk und Ice Dancer wollten in der letzten Frage Geldbeutel benutzen. Den muss ich noch einstellen. Das ist Können wir richtig. machen. Hau rein. Ja. Alles Gambeln oder macht nichts. Spaß. So letzter. Achso, Ice Dancer ja auch, habe ich auch vergessen einzufügen. So. Und Der DJ auch noch. Ja, jetzt sind alle drin, alles gut. Wir haben alle Achso, drin. okay. Alle Geldbeutel sind drin. Ja, den Martin Sagen wir es so, wenn eigentlich DJ immer. und Ice Dancer theoretisch das beantworten richtig und Berserk falsch, überholen sie beide den Berserk theoretisch. Fehlen mir nicht theoretisch noch 400 Punkte? Wer? Mir Berserk. Ich habe ja die 400 Frage richtig beantwortet vom Gothic 3 mit den Tieren. Das habe ich doch vorhin gegeben, oder bin ich falsch, Leute? Ich bin ja schon die ganze Zeit bei 2-2 gewesen. Okay, Hätte ich aber ja du hast davor- den Geldbeutel dafür nicht benutzt, oder? Nee. Nee, das waren 400 Punkte normal. Dann kriegst du die nach dem, weil sonst musst du jetzt alles 1000-mal machen. Ja, alles cool. Wollte nur. Das danach, ja. ich habe jetzt einfach nur Templar. Der Hochkönig steht gut in der Zahl, auf jeden Fall. Was steht denn da? Ja, wenn die anderen Glück haben, so können die vielleicht sogar noch die Pokémon-Karte Das gewinnen. ist schon lustig, DJ Zocker, aber versuch's doch wenigstens zu beantworten. Da drüber steht eine Zahl. Nur eine einzige. Du meinst für alle zusammen, du sollst die einzeln sagen, wie viel steht. Und nicht alle auf einmal. So. Ach so. Ja. So, gucken wir mal nach, was da so Schönes ist bei Berserk. Okay. Ja, einer hat von euch geschrieben, Matt. Matt gibt es in Gothic 2. Ich glaube auch nicht, dass trotzdem dass die Zahl dann stimmt für Matt. Noch eine Minute, Leute. Okay, es ist schon crazy, eine Antwort, die ich hier gerade sehe. Mhm. Hä? Wieso hat er das jetzt so komisch gemacht? Ey, von Steve, die Aussage Weiß zum nicht, ich Thema hab's ja nicht Mathe gesehen liegt da. gerade. Ich hab's nicht gesehen, also. Kacke. Noch eine halbe Minute, Leute. Was ich jetzt gerade sagen wollte, von Steve, die Aussage zum Thema Matt finde ich gerade super. Ist kein Kostverächter. Ich sehe nur Zahlen, aber was heißen die Zahlen genau? Ich rechne. Du musst von jedem Monster die Zahl hinschreiben. Von jedem muss ich das. Genau, du musst für jedes einzelne Monster angeben, wie viele Hits für das Monster genau du brauchst. Okay, ja, deswegen. Ich glaube, ich komme ungefähr hin. Und dann schreib mal die einzelnen Ah. Monster hin, wo die hingehören. Ach so, da oben steht's. Ah, okay. Ja, ich mach's gerade Jetzt dahin. versteh ich's. Sorry. Alles gut, ich war komplett verwirrt gerade so ein bisschen so. Ja, klar. So, und ich glaube, ich glaube. Übrigens, Bartolo ist ja ein sehr, sehr hohes Tier. Ja? Denk vielleicht noch mal kurz nochmal nach. Der hat wahrscheinlich crazy Rüstung, oder? Ja, ich will das als nur ein Tipp, so ein bisschen das
ein bisschen fairer ist, weil der Rest ist ziemlich gut eigentlich mit der Zahl dahin. Berserk hat einfach NPC geschrieben. Ich habe seinen Namen vergessen. Ja, alles gut. Ist lustig. Objektiv liege ich ja richtig. So, jetzt sind wir eigentlich schon mit der Zeit fertig, Yumi. Jetzt ändere es noch einmal ab, was ich gesagt hatte, und dann schauen wir mal nach. Oder du willst es Ja. nicht mehr ändern. Okay, doch, ich will was ändern. Warte, ich muss finden. Wo bin ich? Da. Wichtig ist ja nur die Zahl, Ja, nicht das Leben oder so. Was auch genau. immer ich da Wenn ihr geschätzt das habe. wüsstet, wäre crazy, weil So. das sieht man ja eigentlich nicht. Okay, Ja, gut, eben. sehr schön. Also Leute, wir sind dann schon mal ready, das Video zu zeigen, und danach wird alles verglichen von euch. Alter, ist das spannend. Kacke. Dun, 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 dun. Ich muss gucken, ob man es im Stream sieht, weil ich will es nicht falsch so. Man sieht es. Alter, komm. Ja! Okay, das passt ja schon. Bringt ihr ihn auch noch rum? Ja. Wie viele waren das? Ich hab's jetzt gezählt. Ich glaube, war schon 3, oder? Ihr werdet 4? gleich sehen, ihr werdet Einer, gleich dachte ich sehen. mir. Ihr seht es gleich, ich hab's am Ende hingeschrieben dann. Ah, 9. Scheiße. Das hat gepasst. Wie sich das so voll gerade angehört hat, das hat sich ja richtig lustig angehört. Boah, ich bin Das Hä? hat gepasst. voll gut dabei. Ich Bin nicht. ich raus. Ich hab beim So. Troll komplett verkackt. Also, wir sind gerade bei Yumi sogar zuerst. So. Schwarzer Goblin, hast du Scheiße. 1. Ein Punkt für sie. Ah, ja, genau, Max. Bist du da? Ich bin da. Schreib auf. Wir fangen mit Yumi an. Die Punkte machen wir jetzt. Okay, warte. Ja. Goblin und Mut hat 1 Punkt, also 2 Punkte hat sie schon mal. Mhm. Sumpfhai Bartolo? war Toleranz 1, also ist sie genau richtig. Ist auch 1 Punkt, das sind 3 Punkte schon mal für sie. Okay. Troll komplett falsch, aber ich weiß gar nicht, ob jemand näher ist, das müssen wir noch überprüfen. Bartolo 3, da war auch eine 1 Toleranz, also hat sie 4 von 5 möglichen Punkten hier. Schau mal. Okay. Okay. Hochkönig! Also, Mut und Goblin richtig sind 2 Punkte. Sumpfhai ist 1, Toleranz ist auch richtig. Dann, warte mal, Bartolo 4 ist sogar richtig, das sind 4 Punkte wieder. Auch für den Hochkönig. Vielleicht kriegt er sogar 5, weil der liebe junge Troll ist da vielleicht am nächsten sogar. Müssen wir jetzt gucken. Also hast du 4 Punkte schon mal? Ich habe bei Yomi und Hochkönig 4. Richtig. So, wir kommen jetzt bei ihm mal nach, beim DJ Zocker. Mut 1 richtig, Goblinkrieger 2 ist richtig, 2. Junger Troll falsch, Bartolo ist in der Toleranz, ist richtig, sind 3 Punkte für DJ Zocker, nicht mehr. Nicht mehr? Nur 3? Nein, nur 3, ja. Hast du's? Okay. Ich hab. Berserk, Troll. Er ist am nächsten am Troll tatsächlich. Er ist aber auch nicht in der Toleranz, aber das ist egal. Er ist am nächsten, also ist er im Prozent Punktehalter. Was hatte der Hochkönig? 5, 7. Die Toleranz beim Troll war 2. Der Hochkönig hat also 5 von 5 Punkten sogar. Scheiße. Hochkönig sogar 5. Ja. Gut. Also hier ist junger Troll das kacke. falsch, Bartolo auch komplett falsch, Goblin auch falsch. Matt aus Gothic 2, die Nacht des Raben, wird wahrscheinlich 5 Hits aushalten. Ist aber auch falsch. Templar? Ich weiß nicht, wer der Templar jetzt ist, aber ist egal. Sumpfhai ist auch falsch. Sind das wirklich 0 Punkte? Ja, das sind 0 Punkte, ja. 0 Punkte GG. für Ice Dancer. Wie viel habe ich jetzt richtig gehabt? Wer? Entschuldigung. Berserk, ja. Du hattest, wer hat alles aufgeschrieben? Wir sagen es jetzt nochmal gleich. Also, Also, ich habe Yomi, Hochkönig und DJ aufgeschrieben. Berserk habe ich jetzt nicht mitbekommen. Ich auch nicht. Berserk hatte ich gerade gesagt. Sumpfhai ist 1 Punkt, Goblin ist kein Punkt. NPC sind 2 Punkte. Troll ist 1 Punkt, das sind 3. Das sind 4 Punkte für ihn auch, für Berserk. Okay. 4 Punkte für Ich Berserk. verstehe mich Okay, nicht. Ich habe irgendwie an so einen Kack-Troll aus Yithic 2 gedacht, ey. alles gut, kein Problem. Okay, also wie viele Punkte Weil ich hat jetzt hab- wer? Also, Yomi war jetzt 4 Punkte, Hochkönig 5. DJ war 3. War doch DJ, ne? Mit 3. Denk schon, Und, ja. genau. Und Berserk 4. Und der letzte, wer war da mal der letzte? Ich sehe die Namen nicht mehr. DJ hatte mehr Sorry. als die Hälfte, kriegt also 500 Punkte, beziehungsweise dann kriegt er 1000 Punkte.
Muss ich mal jetzt werden mir 1000 weggenommen, weil ich es wegdrücke gleich. Es geht, und danach muss ich ihm 2000 hinzufügen. Also 2400 hat er dann, okay. So. Also erstens Glückwunsch erstmal an den Hochkönig. Er hat den Rekordhalter tatsächlich überholt hier im Quiz. 6700, er hat den Rekord auf 200 Punkte angehoben. Also lieber Hochkönig, wie fühlt es sich als Rückkehr des Königs, wirklich die Rückkehr des Königs hier anzuführen? Ja, bin zufrieden. Du hast es geschafft, du hast ja doch schön reingeschrieben, wie viel hatte Xar das LP. Nee, wirklich. Fand ich geil. Glück Der gehabt. Typ ist echt, Ja. der Typ ist echt übel drauf. Ja, Hochkönig, du bist Also, jetzt sowieso. wenn er mir dann so Schadenstabellen so runterbetet, Ja. wo ich mir denke, Alter, warum weißt du das? Und 200 Punkte mehr Also- als Nase auch. Rekordhalter. Das heißt, der Schades hatte genauso viele Also- Punkte wie Nase. Krass. Okay, also. Erstens, Hochkönig, du hast dich qualifiziert fürs zweite Finalquiz. Wenn wir dann wieder 4 Gewinner haben, kommst du ins Finalquiz rein. 5 Gewinner haben. Das heißt, wenn das 10. Quiz vorbei ist, bist du im zweiten Finalquiz dabei. Als erster Platz hier jetzt. Ah. Naja, da habe ich schon so mir ein System ausgedacht, da kommen dann doch die schwereren Fragen dann. Da kommen dann wirklich so Gothic-Expertenwissen-Fragen dann dran. Das sind dann sozusagen nicht mehr so hard balanced, aber es ist richtig schwer. Auch die 200er werden nicht leicht dort. So. Okay. Ja. Dann, okay, erster Platz, der Hochkönig. Yomi hat es auf den zweiten Platz geschafft. Echt krass. Echt krass. Es haben so viele Leute, die ich kenne, und der Macher hat mir schon privat geschrieben, nee, glaube ich nicht, dass sie so hoch ist. Ja. Weil er geguckt hat auf deinen Channel, so, ja, da ist so nicht so viel Gothic im Moment, aber du hast Gothic ja früher Ja, gespielt, ja. viel, das habe ich ja von Nick gewusst. Aber zweiter Platz, krass, also Leute, sie hat's bewiesen, sie hat's drauf. Auf jeden Fall. Der dritte Platz ist der Berserk. Ziemlich gut, 4200, das ist eine richtig gute Zahl. Du hättest bei 2 Quizzes wärst du mindestens zweiter Platz oder vielleicht sogar erster bei einem Quiz gewesen. Je nachdem, ich weiß jetzt nicht mehr ganz auswendig. Ich glaube schon, bei einem Quiz wärst du erster sogar. Also nicht schlecht. Dann gehen wir zu DJ Zocker. Du bist auf dem 4. Platz. Und was denkst du, besser oder schlechter, als du gedacht hast? Ja, ich habe mir zum Schluss halt den Arsch gerettet mit dem Lema hat mir halt den Arsch gerettet diesmal. Diesmal verhaue ich ihn wieder. Ja. Aber es ist schon, ich hätte schlechter eingeschätzt, bin ich ehrlich. Ja, aber komm, man muss das stolz auf. Es geht ja auch um Spaß. Es geht ja hier nicht Ja, um, natürlich, du musst natürlich. krasseste schon Babo gewesen, sein, ja. Aber ist ich ja muss klar. sagen, es sind schon teilweise sehr, sehr Fragen, die sehr, sehr tief drin sind. Also schon schwer. Aber war challenging und hat sehr viel Spaß gemacht. Und man darf ja nicht vergessen, du hast so 2 Speedruns eigentlich gemacht, jetzt Gothic 1 und 2. Woher willst du das tiefere Wissen haben, wenn du auch jeden Dialog durchskippst? Du wolltest ein bisschen noch Wissen haben, so, weil es kurzfristig ist insgesamt. Weil es war ja wirklich krass. Ich habe so viele Leute auch eingeladen an sich, aber so viele Leute, die haben Bock, die haben gesagt, beim nächsten Mal bitte einladen. Aber so viele Leute haben genau diesen Samstag jetzt richtig keine Zeit. So viele. Das ist krass einfach. Ich habe, glaube ich, mindestens 30 Leute gefragt und wie ihr seht, sind hier 5 übrig. Also sehr viele Leute haben wirklich keine Zeit diesen Samstag. Krass eigentlich. Du weißt ja nicht, ich habe mit Nick auch viel geredet und so weiter. Also ihr wisst es nicht. Und wen ich noch fragen kann, weil ich ja nicht alle Gothic-Streamer kenne leider. Deswegen frage ich. Ich gucke dann auch manchmal Twitch. Gothic-Kategorie. Keiner on, keiner on. Ach, scheiße. Und dann auch ein Russe. Toll, bringt mir nichts, der nur Russisch kann. Michel Brotkin wird sich freuen, aber egal. Ice Dancer. Hast du es mehr erwartet oder weniger? Sogar weniger. Echt? Weil Warum? Endeffekt hat ja bloß Lemers Schuldenbuch jetzt reingeknallt. Der so Beutel. Ja, okay. Aber dadurch, weil ich Gothic 1 gar kein Wissen habe ich nie gespielt. Gothic 3 hat mal einmal gespielt. Mit einem Freund mal vor einigen Jahren zusammen. Lore habe ich mich nie auseinandergesetzt. Magie erst recht nicht. Da ist nicht viel offen gewesen, womit ich ein bisschen punkten könnte. Ja, alles Fällt gut, das ging ja sehr nur um viel Spaß. aus. Das ist ja gar Also kein Gothic Problem. 1 ist echt sehr empfehlenswert. Ist klar, es ist in die Jahre gekommen, dies, Mhm. das, auch so Kampf ist manchmal, aber wenn man sich drauf einlässt, ist das geil. Ist das echt schön. Auf jeden Fall, auf jeden Fall. So, jetzt machen wir noch mal eine kleine Runde. Jeder gibt noch mal kurz Feedback und jeder sagt dann noch mir, jeder verabschiedet sich dann noch mal dort. Ich würde Ein- sehr gern leider das Feedback geben und dann gehen. Weil kann sonst, also, muss. War ja Ist das okay Feedback für euch? und dann verabschieden, habe ich ja gesagt. Alles gut. Ja, es tut mir sehr leid.
Nein, gar Dann kein würde ich da Problem. gerade anfangen. Okay. Ja, ich fand's sehr schön. Ich war jetzt doch tatsächlich überrascht, wie tief die Fragen gegangen sind. Ich war von mir selber überrascht, was ich trotzdem so hingekriegt habe, mit ein bisschen Erschließen. Also irgendwie, das ist echt eine coole Balance gewesen, muss ich wirklich sagen. Ich weiß nicht, wie ihr das macht, aber was auch immer ihr macht, um die Fragen rauszusuchen, da wirklich Props. Und ich finde es richtig cool, dass das hier funktioniert mit Cam und alles. Und dieses Game oder dieses Interface, was ihr gemacht habt, damn! Also wirklich crazy. Richtig geil. Finde ich gut. Ja. Aber was Schlechtes, ne, weiß ich nicht. Bisschen mehr Hihi oder so. Nee, also, ich weiß nicht, hab kein negatives Feedback, ne? Auch schön, Aber- dass man zwischendrin ein bisschen quasseln kann, dumme Kommentare und ich nicht angeschrien wurde, dass ich nicht stillhalten kann, weil das konnte ich nicht. Ja, Was Stillhalten angeht, alles gut. ich wette, es ist auch aufgefallen. Es ist aber so schwer, wirklich. Okay. Dann würde ich mich verabschieden. Ja, gerne. Habt noch Spaß. Ich verlange dies von euch. Das ganze Wochenende soll euch Glück und Freude bringen. Schaut gerne bei all diesen Menschen hier vorbei. Jeder von denen macht geil, krass Content, außer ich. Ja, ich sitze eigentlich nur da, mach mal Zeug. Und tschüss, nicht Haya. Vielen liebsten Dank für die Einladung. Ja, Man gerne, sieht sich gerne. schon noch mal. Ja. Ciao. Vielen Dank, dass Fall. du dabei warst. Ciao. Und dann hören wir uns auf jeden Danke. Fall wieder alle. Und ja, alle schön Liebe bei ihr da lassen. So. Ach Quatsch, sieht nur so aus. Doch, auf jeden Fall Ciao. auch. Ciao. So, für Yomi nochmal zum Abschied, zieh die hier nochmal auf. Oh ja, ich Katzenohr. will's erleben. Oh, so kawaii desu, jo. Ciao, Leute. Ciao. Ja, das war schon cool. So. Also, Börse. Also, by the way, ich habe noch nie gehört, noch niemand hat jemals gesagt, dass das Quiz eine geile Oberfläche hat. Das ist schon mal cool. Und jetzt Börsack, let's go. Jo. Normalerweise sehe ich sowas nur bei Pete's Meet, deswegen fand ich das mega geil, dabei zu sein. Die Fragen waren mega nice. Ich fand, es war keine dabei, die jetzt irgendwie langweilig war oder so. So, jede Frage, die jedem gestellt wurde, da hat man halt selber mitgedacht, mitgerätselt. Ich fand's mega geil. War challenging. Ich bin noch raw reingegangen, komplett unvorbereitet, bin mit meiner Punktzahl zufrieden. Dritter Und- Platz, nicht schlecht. Ich fand's mega geil. Mhm. Also, Das freut mich. danke für die Einladung. Ja, gerne, gerne. So. Hochkönig. Als Gewinner Ja, des es war mir eine Abends. Freude, mal wieder dabei zu sein. Ja, gut, es hat auf jeden Fall eine Menge Laune gemacht. Also ich fand es auch schön, dass ihr Fragen da rausgepickt habt, wo man halt auch wirklich nachdenkt und so ein bisschen grübelt. Also nicht einfach nur fragen, naja, du weißt es oder du weißt es halt nicht, sondern zum Beispiel hier diese Bücher aus Gothic 2 oder so, wo man wirklich mal überlegt, ja, was gibt's denn noch und was gibt's noch für einen Buchständer und was habe ich schon mal gelesen. Das war sehr angenehm, weil es halt nicht einfach nur Abfragen in dem Sinne war, sondern ja auch wirklich mal überlegen und wie habe ich eigentlich so gespielt und was ist da noch alles passiert. Das fand ich schön. Also Hut ab dafür. Also wie gesagt, es hat mir eine Menge Spaß gemacht, war auch eine echt entspannte Runde hier. Ja, und in diesem Sinne auch von mir schönen Dank für die Einladung. Gerne, gerne. Wir hören uns sowieso immer wieder. Also easy peasy, ja. Wir sprechen uns noch. Ja, genau. Das wäre aber geklaut, dann würde ich ja von Jorgensen klauen. Das heißt ja so sein Podcast-Format, glaube ich. Nee, Spaß, alles gut. Okay, DJ Zocker, let's go. Ja, wie ich schon gesagt hat viel Spaß gemacht. Viele Fragen musste man echt grübeln, waren echt tief drin. Aber so hat man auch mal wieder was Neues gelernt. Vielleicht mal jetzt nicht nur an die 2 Schiffe zu denken, sondern an die ganzen anderen, weil ich wusste echt nur von 2 Schiffen. Und da kam auch schon ein bisschen so der Lerneffekt dann auch ein bisschen, ne? Weil ich bin halt wirklich der Durchrenn-Skippt. Teilweise, kommt drauf an, was wir gerade machen. Und ja, viel Wissen dazu bekommen, sage ich mal. Und bedanke mich auch vielmals für die Einladung. Und ja, hat Spaß gemacht. Perfekt, gerne. Hat auch auf jeden Fall Spaß gehabt, auch euch dabei zu haben, wie immer. So. Dann jetzt der liebe Eisdancer. Ich fand es ziemlich gut.
Ich habe an sich nichts Negatives auszusetzen. Es war für mich mal was ganz Neues, bei so einem Quiz überhaupt mal mitzumachen. Sonst habe ich es nur als Zuschauer genossen im Chat. Es ist auf jeden Fall was anderes, mal selbst damit zu mischen. Vor allen Dingen sind ganzen Fragen für Sachrichtungen, die man selbst noch nicht gespielt hat. Es ist Wissen, was man sich dazu eignen kann, wenn man sich denn alles merkt. Kann man sich immer noch nachschauen danach in YouTube, wenn man es unbedingt will. Ja. Ist ja jetzt schon das 7. Ja, genau, 7. Ausgabe davon tatsächlich. Jo. Und wir Danke arbeiten für ja die auch immer Chance daran, dass es als- besser wird. Wie bitte? Und danke für die Chance als Nicht-Streamer. Ja, gerne, gerne. Ich habe ja auch Ja. schon mal ein paar Mal angeboten. Tatsächlich ist es den meisten, die man so fragt, ziemlich peinlich. Die haben Schiss dann so, dass es scheiße läuft. Obwohl es ja eigentlich nur um Spaß geht. Aber voll viele Leute, die einfach Viewer sind oder so weiter und so fort, haben voll Schiss, da teilzunehmen, wirklich. Ich habe das so oft. Ich meine, mit einer hat bis heute nicht teilgenommen, der hat nie gesagt, nee, so hätte ich nicht machen. Ich habe Schiss, ich will nicht, peinlich und dies und das. Ist halt so, wenn man das so denkt, ist halt so. Aber ich sage, es geht um Spaß, da kann jeder dabei sein. Guck mal, es gibt auch, wie gesagt, wer war nochmal? Nicht Detailliebe. Der Nostalgiker, der hatte jetzt letztes Mal die wenigsten Punkte, glaube ich, mit dir jetzt zusammen. Oder ich glaube, der hat auch 700 oder so gehabt. Ich meine damit, der ist ein Streamer und trotzdem so dabei gewesen. Es geht um Spaß, es hat ihm auch Spaß gemacht, auch wenn er sehr, sehr wenig Punkte hatte. Ja. Und ich hatte auch beim letzten Mal so, auch um die 700 oder 900 Punkte gehabt, glaube ich. So. Habe auch total verkackt. Also. Und ich habe das Let's Played und gestreamt und so weiter. Ich habe so total reingeschissen. Also. Ist nicht so schlimm. Okay, Max, und jetzt bist du noch mal kurz dran. Oh, ich bin jetzt noch dran. Ja, ja. Ist schon alles gesagt worden, auf jeden Fall. Ja, aber es ist trotzdem selber. Also ich weiß nicht, ich weiß jetzt nicht, was ich noch sagen soll. So, aber ich denke, ich kann vielleicht das erzählen, so was wir vorm Stream gesagt hatten, wegen dem Gewinn, was ich jetzt vorgeschlagen hatte, was der Hochkönig jetzt bekommen wird. Stimmt! Ist der Hochkönig noch da eigentlich? Er müsste noch da sein, oder? Ich bin noch hier. Ah, ja, sehr gut, okay. Genau. Ja, ich habe ich glaube ich auch letztes Mal schon erwähnt gehabt, so, da war ich noch Teilnehmer. Ich habe ja so eine Karte gefunden gehabt, so eine Pokémon-Karte. Ich weiß nicht, kann man die jetzt sehen, erkennen? Ich guck mal nach, ich so versuche mal ranzusummen zu gucken. Oder, warte mal, ich mach mal mit dem Handy Also wieder auf jeden Licht Fall, drauf. die Rückseite bringt uns halt an sich nicht viel, ja. So. Nee, so. Alles die Vorderseite, das ist doch die Vorderseite, ja. Man sieht's auf jeden So. Fall. Carpador oder so, ja. Keine Ahnung. Die habe ich halt gefunden gehabt. Und Yomi hatte geschaut gehabt, dass die leicht beschädigt sogar schon 50 € noch wert ist und so weiter. Und das habe ich dann einfach angeboten, so als Geschenk an den Gewinner. Und Hochkönig hat es gewonnen und dann würde ich das ihm zuschicken. Ich würde dann sagen, ich schreibe dir oder du schreibst mir, Hochkönig. So, über Discord und dann tauschen wir uns aus, wohin ich das schicken soll. Ja, können wir machen. Ich hätte jetzt nicht gedacht, Schönen dass Dank. ich hätte jetzt nicht erwartet, also, dass sowas jetzt noch passiert, dass daraus noch ein Gewinnspiel nebenbei geworden ist. Ich meine, Ja, also. Yomi hat's angeschlossen, sie hätte sogar fast gewonnen, sozusagen. Also, Ja. und sie hat einen der drum höchsten gekämpft. Punktzahlen jemals im Quiz auch noch mit erreicht. 5700 ist einer der besten auf jeden Fall Zahlen, die man hier hatten. Das ist sehr cool. Ja. Ja, also das mit dem, dass ich das dann verschicke oder so weiter, ich sammle eh keine Pokémon-Karten und so was. Ich habe jetzt einfach gefunden und dachte, weil das auch so schön in Schwarz und Gold ist, die Karte und so weiter. Vielleicht gefällt es einfach jemandem, einem Sammler oder sowas. Und ja. Und dann dachte ich heute, vielleicht macht es einem von euch eine Freude. So. Okay, du hast ja sogar ein Kind, vielleicht sammelt er Karten, Pokémon-Karten und sowas. Aber bitte nicht bemalen, ja? Ja, die fliegen hier überall rum. Ja, vielleicht. Nee, das machen die nicht. Die sind ja auch wirklich, so wie ich vor 25 Jahren, die haben ja auch so ein Kartenheft, das so unheimlich stinkt, wenn man es aufschlägt, weil man nur dieses ekelhafte Plastik riecht. Und da sind dann die ganzen Pokémon-Karten drin, ne? Also, ich bin ja sowieso raus bei allem nach Generation 1. Ich finde, die sehen alle aus wie Müll. Aber Carpador ist ja aus Generation 1 und ist sogar den habe ich auch lieb. Es ist ein großer, hässlicher Fisch. Ja, auf jeden Fall. Ist sogar Magikarp und Weilord. So steht hier drauf.
Weilord ist dritte Generation. Ist auf der Karte drauf. Oha. Magikarp und Weilord. Mhm. Vielleicht eine halbe Freude. Ist egal, ist trotzdem was cool. Einfach nebenbei, Ja. jetzt was hat er was gewonnen. Hm? Auch mal Ja. lustig, ja. Die nächste Sache, dann, die ich auf der Straße finde, wird dann beim nächsten Mal verlost. Ach so. So eine alte Crackpfeife. Zwei dann so, Kronkorken. ach so, 2 Kronkorken aus Fallout, genau. 2 Pfandflaschen. So. Nein, eine Pfandflasche heute. Die Pfandflasche. Ja, Mann. Hab ich gefunden. Nee, ey, was auch lustig war, ein paar Wochen davor, bevor ich die Magikarp einfach gefunden hatte, hatte ich sogar noch eine Dings von so einer Spielothek so eine Karte gefunden gehabt. Hatte ich geguckt gehabt, ich hatte gehofft, dass da Geld ist, so überschuldet. Und dann einfach da gelassen. Hatte Minus gemacht. Hat einfach irgendjemand weggeschmissen oder so, kurz vor einer Spielo oder sowas gefunden gehabt. Ich gehe nicht in die Spielo, aber das war da jetzt, glaube ich, das erste Mal, wo ich drin war. Warte mal, wieso hat da jemand, wie ist er da rausgekommen, wenn er Minus hatte? Da muss er das doch eigentlich denen zahlen, oder? Ich bin verwirrt. Hat es einfach weggeschmissen oder so, keine Ahnung. Ja, aber das ist niemand bemerkt. So, weil Das ist doch. Frage ich mich auch Ja, so. Ist aber- das nicht so, dass die bis 0 gehen? Und dann ist Ja. finito? Und wenn nicht, dann würde es bestimmt Bei- einen Ausweis oder so ausgeben, bei- normalerweise Bei wahrscheinlich. der war da jetzt irgendwie so minus 200 Euro, also. Da kommt man What? wahrscheinlich auf Pump Stell spielen dir vor, oder die hätten so. dich hochgenommen dann in dem Moment und gesagt, das ist deine. Und hättest 200 zahlen müssen, vielleicht sogar. Das wäre crazy. Na gut, die hätten in der Kamera gucken können, dass du einfach damit reingegangen bist. Also wäre ja nichts Ja, passiert, und- aber trotzdem. Und ich vermute auch, die sind da irgendwie auch mit einem Namen oder sowas irgendwie gedingst. Ja, ja, So, safe, und safe. wenn ich ja, dann, ja. und wenn ich nachweise, dass das Ja. nicht von mir ist, sondern dass ich die gefunden habe und so weiter. Mhm. Aber ich habe auch vorher gesagt gehabt, ich habe hier eine Karte gefunden, so, weiß nicht, wem die gehört. So. Und wenn da ein In Gewinn Deutschland- drauf ist, dann würde ich da gerne abheben. Und so haben die gesagt, ja, okay, kannst du machen. In Deutschland musst du, glaube ich, mit Perso spielen. Musst du so eine Karte machen. Ah, okay. Wegen Spielsucht. So, ich verabschiede mich mal. Bedanke mich Auf nochmal. jeden Fall, für die gerne, gerne. Einladung. War super, dass du dabei Jo, warst. sehr gerne. Ja. Euch noch einen schönen Abend, schönes Wochenende. Mhm. Ja. Macht's gut. Hat mir auf jeden Fall auch Spaß gemacht, dass ihr dabei wart. Und dass ich mal als Co-Moderator mit dabei sein durfte. Super Das wollte ich auch gerne. noch ergänzen. Und für gleich noch, obwohl verabschiede du dich erstmal. Ich sag immer Ja. erst, dass die anderen sich verabschieden. Ich mache das immer als letztes dann noch. Ach so, okay. Ne, ich Also- denke mir da immer so, die müssen schnell los. Oder sowas. Aufs Klo, Ja, ich mach keine jetzt- Ahnung. Essen etc. Den menschlichen Mhm. Verpflichtungen nachgehen. Ne? Macht's gut. Danke nochmal. Ciao, ciao. Gerne, gerne. Jo, ciao. So, was ich auch noch einmal fragen wollte, so, weil der Nixer mich da gefragt hatte, Mhm. ob auch für den Lore Talk einmal kurz Werbung machen darf, wenn das in Ordnung ist. Ja, mach, alles gut. Ja, weil morgen um 10 Uhr kommt ja auch noch eine ganz besondere Folge vom Gothic Lore Talk. So, da ist ja der Herr Brom, der Eagle Eye und der Nick mit am Start. Und es geht ja halt darum, wer der mächtigste Magier in der Barriere ist. Um 10 Uhr kommt die Folge. Da wollte ich einmal kurz Werbung machen, so, dass man da vielleicht mal reinschaut. Mhm. Weil das ist ein Herzensprojekt. Ich bin auch eigentlich mit vom Lore Talk so, aber bin jetzt in der morgigen Folge halt nicht dabei. Aber ist auch ein Herzensprojekt von uns allen. Supi. Jo, Ja. Leute, ich würde mich auch verabschieden. Mhm. Gerne. Mhm. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Abend und ja, nochmal danke für die Einladung, hat Spaß gemacht und Mhm. alles wird gut. Auf jeden Fall. Lieber Ja. Hochkönig. Auf jeden Mhm. Fall Liebe dalassen, wie immer. Ja, und Hochkönig, wir schreiben nochmal. Wegen der Karte. Alles klar. Jo. Weiter. So, ja, dann bin ich dran, ne? Mit verabschieden. Jo. Alles klar. Irgendwelche letzten Damit- Worte? Ja, dann bedanke ich mich auch nochmal vielmals. Vielleicht bin ich ja irgendwann nochmal dabei. Mal gucken, da muss ich noch eine Menge lernen, Menge spielen. Und ja, ich hoffe, der Chat hat sich unterhalten gefühlt. Auf Besonders der jeden Fall. Michel, ne? Und ja, ich wünsche euch allen noch einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal. Und Milton ist der beste Magier. Okay, sehr schön.
Ciao, ciao. Okay. Ciao, Ciao. ciao, auch vorbeischauen. Also Ice Dancer. Ja, dann bedanke ich mich noch einmal, auch wenn es schon gesagt worden ist. Mal sehen, Mhm. wie es die nächsten Runden laufen wird. Falls es zu passenden Zeiten ist, dass man zuschauen kann. Mhm. Hat auf jeden Fall Spaß gemacht und gerne wieder. Wenn es Gerne, mal ein gerne. anderes wieder wird. Sehr gerne. Supi. Ich würde mich auch freuen. Ja. Entweder als Moderator oder als Zuschauer wieder mal sowas zu sehen. Ja, oder wieder mitzumachen. Auch. Aber Ja, bevor ich, irgendwas in die bevor ich, Richtung. aber bevor ich wieder mitmache, erstmal will ich noch mal ein paar Runden Gothic spielen. Und wieder Bis das andere Projekt fertig hast, dauert es auch bestimmt noch ein bisschen zu lange. Bei mir dauert es auch zu lange. Ja, aber okay, bis ich das andere Projekt fertig habe, das wird zwar noch dauern, aber bis ich alles, was ich dafür wissen muss, angesammelt habe und fertig in ein Skript verwandelt habe und so weiter, das wird nicht mehr lange dauern. Okay. Ja, dann. Und Mensch, dafür muss ich. Ja, okay, sag du. Ja? Sag du. Ich war nicht am Reden, das war der Ice Dancer, denke ich. Ja, dann noch schönen Abend euch allen. Ja. Und man hört sich. Gerne, ciao, ciao. Tschüss. Ciao. So, Max, jetzt kannst du dich nochmal hier äußern und so weiter und so fort. Ja, was ich gerade noch zu Ende sagen wollte, ist so wegen dem Projekt da, das Skript und so weiter. Dafür muss ich erstmal meinen Kopf zumüllen und so. Und sobald ich das fertig habe, also die letzten 3 Kapitel, kann ich mich endlich den ganzen Müll aus dem Kopf rauslassen und mich wieder richtig um Gothic und so weiter da mit befassen und so. Und ja. Aber zum Abschied würde ich dann sagen, es hat auch mir auf jeden Fall eine Menge Spaß gemacht. Wenn ich auch mal wieder co-moderieren soll und so weiter. Ich hoffe, lädst mich dann gerne wieder ein. So, und ich hoffe, dass es dann nicht als Vertretung ist, sondern auch mal so von vornherein geplant oder so. Ja, bestimmt. Weil es war ja eigentlich der Herrn Brom geplant oder Herrn Brom. Mhm. Und dann ist da irgendwie ein bisschen was schiefgelaufen und dann hatte Nick mich sogar vorgeschlagen, auch Dankeschön an Nick, dass ich das mal vertrete. Und würde das gerne auch wieder machen. So. Gerne, gerne, auf jeden Fall. Das kriegen wir schon hin. Mhm. Wir hören uns sowieso So. bestimmt. Ja, das auf jeden Fall. Vielleicht lade ich auch noch zum Podcast ein, wenn du da auch sowas Bock hast. Gerne. Jo. Aber ich würde sagen, wenn ich Kopf ein bisschen freier habe, was im Projekt angeht. Aktuell bin ich wieder voll drinne. Alles gut, alles gut. Easy. So. Daher danke auch an den lieben Chat und so weiter. Auch für die lieben Worte und so. Und ich verabschiede mich dann mal. Okay, Und ciao, ciao, ciao. gerne.